videos que están en YouTube. K'amoq chuk betzesin, entonces jile mane video. Ja, das war automatisch, ne? Wenn du da OBS startest, dann startet er. Gut, dann Dann hammer jetzt live. Ja, wir sind live. Haut's ab. Hab grad Meldung gekriegt. Bombe. Haut's ab. Es war nur die reinste Hölle, das einzustellen. Krasser Scheiß. Gut, mir machen's jetzt das erschte Mal, da muss ma e bissel nachsichtig sei. Wir haben keinen Ton. Mir haben keinen Ton. Ich weiß nicht, ob du da mein Herz siehst. Grüß euch. Hello. Hört ihr uns, hört ihr uns, hört ihr uns, hört ihr uns? Scheißegal. Ist kein Ton da. Müssen wir einfach nur mit den Leuten schmatzen. Au, witzig. Hallo. Lass mich bitte aus, sagt er. So wehleidig. Was? Ich bin der Yoshi, ist okay. Viel zu laut, viel zu leise. Viel zu laut, viel zu leise. So scheißegal. Das Spiel ist leise. Mikrofon ist schon volle Lautstärke. Das ist ein bisschen komisch. Also, was ist da? Spiel müssen wir leiser schalten. Das hab ich schon wieder drauf. Weiter. Katz! Flipp aus mit dir. So. Ist jetzt besser? Spiel ist immer noch saulaut. Wundert euch nicht, meine Katze ist ein Schweinskopf. Das Spiel ist jetzt echt schon ziemlich leise, gell? Die brauchen eh nichts vom Spiel hören, die wollen eh grad unseren Schmerz hören. Ich sag's uns später, wenn's euch zu leise ist, und dann sagen wir, mir ist uns scheißegal. Zeig mal Peach nochmal. So. Jetzt hab ich das Spiel nochmal ein bissel runtergedreht, aber jetzt ist es, glaub ich, fast weg. Das muss passen. Wer ist denn schon alles da von den schönen Leuten? B.A. Wild ist da, Krawallmaus, mein hartes Glied, möchte ich immer noch wissen, wer das ist. Wer ist mein hartes Glied? Krawallmaus hat eh geschrieben, dass das vom Ton her besser ist. Das ist eine gute, besser, Grüße, B.A. Wild, haben wir auch schon. Gnedelwutzler ist auch da, du nimmst den Controller da hinten, du Pimmel. Den da, den für Erwachsene. Ja, genau. Geil. Ich wollte die haben. Zu spät. Oh Gott. Das kannst du nur tauschen, weil. Okay, welcher Dummbatz druckt da schon wieder? Ich? Aufhören! Du hast mein Game selber schuld. Genau. Ja, wir haben heute mal jemand anderen dabei, weil, wie ihr alle erwarten, ist der Mike nicht da. Und der Corby kann halt leider auch nicht. Darum haben wir einen Guilty Boy am Start. Im Spiel ist der Name Hodirella, weil er nämlich gerne Hoden im Gesicht hat. Und der Sepp ist der Sackbert, weil er gern Säcke im Gesicht hat, komplett. Ich hab mich schon gefragt, wer ich denn da grad sein könnte, ja, ja, ja. Und wir werden, ja, mein Fernseher ist definitiv zu klein, ich seh auch nichts. Seit wann kann man Bowser spielen? Und wir haben auch eben gesagt, wir spielen jetzt halt heute mal, wir wollen mal nämlich langsam, dass sich unsere Wege trennen. Darum haben wir gesagt, machen wir das heute über Mario Party. Da wird man sich sicher mal jetzt kriegen können. Genau. Hoffe ich mal. Das Spiel ist jetzt gerade zum allerersten Mal eingeschaltet worden. Ohne Corby ist eh besser. Danke dafür. Krawallmaus setzt die Fehde fort. Hallo, willkommen auf der Party. Ich muss lesen, weil das ist jetzt eine fette Story dahinter. Er ist nämlich der Party-Concierge. Das ist nicht das Gleiche wie bei jedem Mario Party Spiel. Das ist immer völlig anders. Wir stehen hier auf der Partyplaza. Haben wir Snacks? Wir haben, ich möchte gern Snacks essen und den Controller fertig machen. Wir haben nämlich Nüsschen, und zwar aus der coolen, wo ist die Kamera? Da ist sie, aus der coolen Mario Party Jamboree Schüssel. Griff ich da mal einmal alle an. Griff ich da mal rein, ja. War ich grad am Klo. Ich wollt grad sagen, aber bitte ohne Handwasch. Dann stehen unsere, nicht gesalzen, also da kann man dann noch ein bisschen, ja, genau, unsere Getränke stehen auf coole Mario Party Jamboree Bierdeckeln. Die waren nämlich alle in der coolen Collector's Edition, die ihr ja unbedingt nicht kaufen wollt. Ungesalzen ist nix. Er versucht uns nicht nur loszuwerden mit dem Spiel, sondern er gibt uns einfach auch Scheiße zum Essen. Hallo, das ist gesund, weil so am Tag, das nimmt man zum Kochen her und nicht zum Essen. Nein, man soll jeden Tag eine Handvoll Nüsse essen, das ist gesund. Ich ess aber keine Snacks, dass ich gesund werde. Du sollst aber mal gesund. Du darfst nicht fett werden. Du hast eine Wette am Laufen. Stimmt. Ich hab die Woche einmal Sport gemacht. Ich bin auf einem guten Weg. Ich seh's, Alter, ich seh's. Was ist da los? Bitte in den Ballon zusteigen. Da mal, oder? Hallo, jetzt müsst ihr füre gehen. Ich hab das geregelt. Du bist einfach ein Macher. Ja, das hast du gut gemacht. Angeschissen, nach vorn gedruckt. Ja, Special Edition hat sich rentiert. Ich hab gesehen, die beigelegte Decke hat der Seppi genutzt fürs Thumbnail. Die ist nicht einmal ein Hundsdeck wert. Ja, na, je nachdem, was für ein räudiger Scheißköter das ist. Ich würd sagen, das ist so eine Plane fürs Auto, wenn's nicht angefrieren soll. Ja, und danach tust du es an, wenn sie zerbricht einfach. Bewegungsinsel, das ist was für dich, Seppi. So sollst du dich mehr bewegen. Na, bitte nicht. Ich will einfach nur Knöpfe drücken. Ich möcht so lange am Joystick dran, bis er abbricht. Oder meine Hand durchbohrt wird, wie beim Nintendo 64. Bei dir, Gichtel, wird wahrscheinlich eher die Hand durchbohrt werden. Man da dann so schöne leichte Brandwunden schon gehabt hat. Damals in Amerika haben sie dann Handschuhe dazu. Ich hab das nie so gemacht beim Nintendo 64. Ja, wie dann? Ich hab's ganz normal mit dem Daumen dran. Ja, dann hast du immer verloren. Nein, hab ich nicht, ich hab sogar immer gewonnen. Ah, Scheißdreck hast du. Hast du nur der Daumen dann? Niemals hat man so gewonnen. Natürlich. Schwachsinn. Seid einfach unfähig. Ich möcht so gern wieder Nintendo 64 Controller. Der war jetzt gerade im Black Friday Sale für Switch reduziert für 35 Euro oder 30 Euro drin. Das ist mir zu teuer. Ich brauch mein ganzes Geld für Mike sein Geburtstagsgeschenk. Das stimmt. Mike kostet uns einen Haufen Geld und nix macht er mit. Okay, die Würfel schauen tatsächlich so aus. Wir sind jetzt auf der Reise zum Superstar Room. Das ist so ekelhaft. Ich gnüpfe dir rein, aber ich hasse jeden Bissen. Wie kann man Nüsse hassen? Ja. Da kriegst du Druck aus dem Ei. Vergessen. So. Seppi, helf uns. Hast du Zugang zu einem geheimen Fach? Ja. Hau ab jetzt! Was nehmen wir denn? Nehmen wir Mega World-Class Leckerwald, Regenbogen Kaufpalast, mehrere haben wir noch nicht freigeschaltet. Ah, doch, da. Gumba Lagune. Sitzt die hier jetzt? Sitzt die hier nur die Fotzen jetzt? Meisterwürfel am Motodrom. Gib mir bitte was Ungesalzenes. Hallo, wir weiben gerade Spielbrett aus. Gesunden Nüssel verschmähen. Unfassbar. Da ist wieder Milch drin, Assis. Ja, die sind sowieso nicht dafür da, dass du die jetzt alle frisst, du fettes Schwein. Ich hab mir weg jetzt. Alle Packungen aus. Ja, ja, schon alle aufgerissen. Sind ja schon länger offen. Ja. Ich würd sagen, wir nehmen gleich mal vier Sterne. Gumba Lagune. Richtig. Alle, wir haben ja schließlich erfahrene Profis. Spieler. Eiskalt ist da drin. Ich hab ja vorher schon gesagt, dass er die Heizung aufdrehen soll, aber das wollte er nicht. Ach so, wir sparen noch Heizkosten ein, ja. Oder? Ja, klar, Alter. Wegen dem Habeck kann sich das gar nicht mehr leisten. Draußen schneit's. Das ist der Zeitpunkt, wo man einheizen darf. Da hat der Habeck gesagt, da soll man dann einfach mehr anziehen. Ich glaub, wir sollten eh froh sein, dass er nicht Balkon die aufreißt zum Lüften. Hast du vielleicht Handschuhe da? Muss ich aber bald, weil es nämlich ekelhaft stinkt. Stimmt ja gar nicht. Das ist der ganz normale Freitags-Sackschwitz. Tempo. Was für Tempo? Hier wird festgelegt, wie schnell sich gegnerische Spieler über das Spielbrett bewegen. Ja, schnell natürlich. Da muss man schon wieder viel zu viel einstellen, das ist nichts für mich. So. Einmachen, solange es warm ist. Nein, wenn du einschlafst, dann klau ich dir die Yoshi's Island Box. Ach so, nein. Okay. Damit nicht. Es wird ein Joy-Con pro Spieler. Du kannst jetzt wieder weg tun. Da, du kriegst den. Das ist ein ziemliches Downgrade. Und jetzt musst du die oberen zwei da noch drücken. Das bist du. So, jetzt sind wir alle aktiv. Und dann drückt man den rechten Button. Tu den jetzt weg, überforderter Depp. Rechten Knopf drücken, schau jetzt hin. Da unten ist, steht's. Du hast jetzt aber den anderen. Nimm jetzt den orangen und halt dein Maul. Das ist schon wieder, als würde ich mit kleinen Kindern spielen. Helft's mir mal. Ich drück die ganze Zeit, nichts passiert. Ja, weil er noch nicht gedruckt hat. Ich hab beim Mario-Spielen noch nie so kalte Hände gehabt. Das ist doch alles Kalkül. Das ist jetzt halt von der Maus gekommen, weil du so gewesen bist. Ich bin davor mit einer Zwergenmaus misshandelt worden. Iss einmal eine Walnuss, weil das ist gut fürs Gehirn. 2 Stunden am PC einstellen müssen mit einer Maus, die so groß ist. So. So. Richtig Krämpfe gekriegt. Der sagt Nosenbier zu mir, der „Mein hartes Glied“. Das ist sicher der Jojo. Kann nicht sein, dass der Chat da nicht weiterläuft. Ja. Nein, da ist grad nix gechattet. Chat's einmal, zefix. Genau. Mehr chatten. Mehr fetten. Willkommen, willkommen. Halt dein Schnauze. Wir spielen zum ersten Mal auf dem Brett. Na, das haben wir schon 100 Mal gemacht. Du bist jetzt, glaub ich, der, drück nach unten. Danke, dass du jetzt Ich hab mich grad beschäftigt mit meinem Controller, was war denn das? Ja, er lässt sich jetzt noch schnell die Regeln erklären. Ach so. Würfeln wir zuerst einmal. Oh Gott. Jetzt bin ich der Wario. Wieso bist du der Wario? Ich wollt der Wario sein. Ja, weil er der falsch gedruckt hat. Da, jetzt bist du er da. Toll, jetzt hab ich zwei gewürfelt, weil ich offensichtlich nicht würfeln kann. Unglaublich. Jetzt hab ich den Orangen, mit dem war ich schon immer schlecht. Ja, genau, das macht die Farbe aus. Ja, klar macht das die Farbe aus. Meiner ist jetzt fettig, davor war er noch ganz klar. Da, schau, der Chat, der hat reagiert. Man kann am Chat Befehle geben und dann folgt das. Stark. Super geil. Tanz für mich, Chat. Ja, Text, Text, Text. Ah, gesunde Nüsschen. Ah, jetzt hab ich Miethosen und das Cannabis abgeschüttet. Mann, Mann. 20 Münzen für den Stern, Leute. Alles bereit, legen wir los. Kann man das auch mit normalen Controller spielen? Das ist eine Krankheit. Das ist wirklich furchtbar. Bei dir ist alles so klar. Außer, ja, aber ist passend zu meinem Schwanz gekauft. Das wollte ich auch gerade sagen. Ist das der Gegner? Mhm. Hast du den auf schwer eingestellt? Mhm. Gott sei Dank. Ah, okay. Es hätt aber auch noch extrem gegeben, also nur schwer. Deswegen hat er gleich einen Zehner gewürfelt. Dieser Hurensohn. Krawallmaus tanzt schon hin. Jawohl. Ich weiß nicht, ob der Sesselsepp halt. Unglaublich. Hast du vielleicht Hausschuhe, mir friert's die Zehen. Boah, die Zehen. Na, für die nicht. Warum bist du denn so ein scheiß Frühchen? Ich bin kein Frühchen, Niki. Natürlich bist du ein Frühchen. Du bist ja 7 Monate zu früh gekommen. Deswegen geht's dir sowieso schlecht. Ich hab den Übergang von nicht ganz so kalt auf eiskalt verpasst, leider. Hallo, wer liest denn das jetzt alles? Jetzt halt dei scheiß Maul! Geht mir jetzt schon auf die Nerven. Der Chat ist halt gut drauf. Schau hin. Alle tanzen und haben Spaß. Was tut denn „Mein hartes Glied“? Das ist aber kein Tanz, das ist eher ein Schlaganfall. Oder ja, doch, das ist so Macarena. Ach so, irgendwann so Techno-Ding. Pass auf. Oh, das ist ja Vier, was hat der da, hä? Ui, das ist ein Fehlbatzen, gell? Das ist brutal. Und du sitzt einfach drauf auf sie. Wie geknickt das jetzt ist. Ja, die ist immer gleich viel lästig. I'm sorry. Wow, das war der längste Zug aller Zeiten. Soll ich mich erst umsehen vielleicht noch? Ich hab vorher echt überlegt, ob ich das mach. Einer, wenn sich Karten anschaut, stich ihn ab. Gibt nichts Dümmeres als Leute, die sich Karten anschauen. Natürlich schau ich mir Karten an, wo der Stern ist. Dann schlitz ich dich auf. Live auf YouTube. Das kannst du gern machen. Blab, blab. Sieben Münzen. Kann ich die Mario-Deck nochmal haben? Nein, die ist schon weg. Die liegt da oben im Fackel. Ah, ja, genau. Wickle mir am Fuß ein. Der dreht einfach illegal. 10 schon hin. Nee. Einer, fünf auf den Vollidiot. Brett ansehen muss ich da, oder? Mhm, du bist sterben. Wir haben noch gar keine Runden geschafft und du ziehst jetzt schon wieder voll aus. Ja, weil ihr alle behindert seid. Ihr spielt wie Behinderte. Hab ich Geld überhaupt? 10 Münzen. Du bist definitiv die Minderheit, das heißt, der Seppi und ich haben recht. Ach Gott, wer hat den eigentlich eingeladen? Corby! Was ist denn der Duellhandschuh? Den hat's noch nicht gegeben früher. Doch, hat's auch schon gegeben, hat's beim 64 schon gegeben. Null hat's den gegeben, es hat Duellfelder gegeben. Nein, das ist auch ein Duellhandschuh. Nein, ich schlag dich gleich so. Nein, nix. Bevor du mich aufschlitzt. Haben wir das jetzt, lesen wir das jetzt nochmal durch? Jetzt vorher mit dem Guide mitlesen können. Was denn? Was da los ist? Ich pass die Hälfte der Zeit nicht auf. Ich merk schon. Nein, das ist nicht Fia, die die Mais unter die Couch wirft, das ist der Oskar. Der Oskar ist draußen. Den wird's später noch oft genug hören, weil sobald er reingeht und wieder raus ist, schreit er uns zusammen. Minispiel. Einen Zuschauer haben wir schon verloren. Ich glaub, wir waren schon mal auf 14. Der Ork-Oschi-Schikane. Glut zu Fuß. Was tun mer? Glut zu Fuß mache mer. Geil. Ah, das. Ah, okay. Kann man die anderen abschlagen? Nein, bewegen, springen, okay. Jetzt müsst ihr auf Plus drücken oder so. Machen wir zuerst einmal Trainingsrunden, oder? Auf alle Fälle. Also, ich möcht zwei, drei Runden einmal einfach zwecks dem Feeling. Druckt auf Plus! Entschuldigung. Oder Minus, Plus oder Minus. Ist scheißegal, druckt einfach in den Knopf. Du hast schon Lungenentzündung, weil es so kalt ist, oder? Ich werd schon krank, ja. Was möcht jeder? Hauptfettsack. Ich schalt die aus. Ah, jetzt sind sie zu zweit. Ich bin jetzt schon der Beste, das ist Wahnsinn. Ah! Wer ist eigentlich der Donkey Kong? Ich, aber ich merk schon, dass du versuchst, mich zum Werfen, du Arschloch. Das kann unter Umständen einfach ewig dauern, das Spiel, gell? Nein, weil oben rechts läuft der Zeiger ab. Uhr. Hä? Verpiss dich! Okay, jetzt wird's. Ah! Nein! Ja! Kruzinal! Ja, dann so greif ich mal an. Da hat's gleich geheißen, der geht das als Erster hin und gewinnt auch noch. Schreibt jetzt zur Zeiger nicht, das heißt, das spielt er mit Karten. Okay, das kann wirklich der Jojo sein. 100 Pro ist es. Das ist nämlich die einzige Art, wie er hat, was mit einem harten Glied zu tun hat. Können wir uns mal vielleicht dann noch einen Jagertee oder sowas machen? Irgendwas Warmes. Jagermeister hätte ich. Oder so. Also, Stream nochmal für eine halbe Stunde ausgeschalten. Hey, ich glaube, ich hab doch ausgeschaltet. Das war Anfang. Pussys. Okay, Wallo, ich hab den Stern schon gefunden. Jetzt liegt uns jetzt dann alle der Sack. Ja, weil der Idiot das auch gleich alles wieder schwieriger einstellen muss, anstatt dass er uns einfach Zeit lässt, da gemütlich rein zum Thema. Das ist wirklich. Ah, der Traum. Zauberhaft. Das darf ich jetzt anziehen, das ist schön. Das tut jeder Idiot. Offensichtlich Größe 3. Das ist eine Universalgröße. Ja, gleich ganz andere Welt. Das ist mein Controller. Nein, doch nicht. Das ist schön. Ah, ja. Du Fotze. Das bedeutet, dass wir jetzt halt immer gegen ihn dann. Ah. Warum? Was? Es ist schon schlimm, nur dass ich die überhaupt als Freund habe. Ich hab's dir schon mal gesagt, wir sind gute Bekannte. Nüsse sind so gesund. Ja, genau, du sagst es. Gesund, aber nicht lecker. Ich find Nüsse oberlecker. Das Leckerste auf der Welt. Kann ich mehrere Items haben? Weiß ich nicht, wie viel. Anscheinend schon. Wo ist denn der Philipp überhaupt? Der Nintendo 64 kannst nur eins haben können. Oh, lecker. Ich weiß nicht, ob ich den Achter oder was? Falle, ist besser als der Summer. Oder wenn wenigstens ein paar Weinperl dabei wären oder was. Na, Weinperl, was bist denn du? 180 Jahre alt. Ich hab gesagt, die Nussmix schmecken sogar Pistazien-scheiße. Das musst du erst mal sammeln. Die sind ja vom Ablaufregal gewesen, die Tüten. Wahrscheinlich haben das gar keine Pistazien, das sind einfach Nüsse, die schon krären. Wario! Jetzt müssen wir erst mal die Karten anschauen. Hatte sofort eine Rückmeldung. Au! Okay, da ist auch Mulchpulver drin. Hat's nicht gelangt, dass du auf meine Katze drauf sitzt, oder wie möchtest du mich nicht reden? Also auch nichts für den Seppi. Das tut schon, hä? Ich hätt noch Tortillas hätt ich noch drin, die, glaub ich, sind vegan. Die von vor 4 Monaten. Nein. Ja, NickNacks wären geil, aber die gönnt er uns nicht, der Wichser. Sonst schaut auch keiner auf eine Gesundheit, deswegen muss ich da mal schauen. VIP-Wagenwahl. Geht's ab? Waagrecht. Oh Gott, bitte nicht. Was? Oh Gott. Oh no. Plus- und Minusdrucker, Entschuldigung, oder? Ich üb grad. Hallo. Das nennst du üben. Ah, jetzt hab ich's verstanden. Hat er nicht lang. Da können wir da vom Rand auch nicht rausfallen. Wo bin ich denn? Das weiß keiner. Bombe. Jetzt lieg ich also. Wozu? Blub. Nie ein einfaches Spiel gespielt. Ah! Was ist mit dem Scheißhausvieh da oben? So ein Wichser. Oh, jetzt ist er da hinten reingefallen. Ich rast komplett aus. Was? Ich hab net gewunne. Ich hab 15. Kruzifix. Warum haben alle 16 außer mir? Weil du scheiße bist. Ah, das liegt sicher an der Kellnerin. Verdammt, jetzt hätt ich gern NickNicks. Warum hat keiner gesagt, dass die NickNicks drin sind? Das ist wie auf Holz beißen. Aber einfressen tust du's trotzdem, gell? Ja, das ist ja das Schlimme. Weißt was, dass du dem Körper was Gutes tust? Da sind wichtige Omega-3-Fettsäuren drin. Wenn ich Nüsse zu meinem Gin Tonic iss, dann tu ich meinem Körper was Gutes. Du musst das alles ein bissel ausgleichen, was wir da drin. Der ist mir unsympathisch da. Der Waluigi? Der kann raus. Der kann weg. Kauf net ein, du Pisser. Ja doch, ist ja gut, weil der rennt jetzt nämlich schon wieder am Stern vorbei. Also er kriegt den nächsten nicht. Das ist ein Hundepfeife, kommt dann der Kettenhund. Kann sein. Also dass das in die anderen Spiele noch nicht gegeben ist. Ich glaub nicht. Huhu. Ja, genau! Du, boah, das ist jetzt zum dritten Mal, dass ich 8 wirf, aber davor hab ich bloß. Warum renn ich jetzt im Kreis? Weil du dumm bist. Was war jetzt das? Keine Ahnung, du bist offensichtlich behindert. Das hat sich ja massiv rentiert. Ah, okay, du musst genau auf diese scheiß grüne Feld kommen, damit. Bist du sonst für immer gefangen in dem Kreisel? Anscheinend. Was ist das schon wieder für ein Scheißbredel? Ich mag jetzt noch nicht ganz im Kreis laufen. Hau ab mit deinem Doppi-Würfel. Braucht kein Mensch nicht. Jetzt fegt er schon wieder draußen an der Scheibe umeinander, der Behinderte. Dann kommt da wieder einer und bettelt, dass er raus kann. Ja, genau. Das ist der einzige Grund, warum er das tut. Auf welches Feld muss man? Aufs Ausrufezeichen? Grüne, ja, aufs Ausrufezeichen. Eins, zwei. Oder ich glaub, vielleicht vorne auf das Blaue, wo der teilte Weg ist. Schauen wir mal. Also das da. Das ist kein Feld. Das zählt ja nicht mit, oder? Doch, glaub ich schon. Schau. Ja, genau. Hin, schau hin. Wahnsinn. Spiel nervt mich jetzt schon wieder. Spielen wir Senua's Sacrifice Teil 2, bitte. Ja. Ein leichtes Spiel, das einfach Spaß macht. Gut, dass ich so viel auf der Bank hab. Was ein cooler Side-Fact, das hab ich tatsächlich nicht gewusst. Es hätte Wa-Peach geben sollen. Dem Knädelwurzler brauchst du nix glauben. Der hat schon zweimal gelogen, wenn er Guten Morgen sagt. Bonus-Minispiel, ja, wow. Bombe. Jetzt geht's ja richtig ab. Ich hätte immer noch gerne einen anständigen Controller. Das ist wirklich eine Krankheit da. Der ist nur ein bissel größer wie mein Zeigefinger. Zum Spielen langt schon. Shit, der Yoshi zeigt irgendwie einen Arsch her. Was müssen wir mit da tun? Einfach nur bewegen, einfach nur davonlaufen. Nein, nicht einmal, weil schon hier der Donkey Kong. Ah, okay. Musst du dann einfach. Ah, was passiert da? Also nicht einfliegen, oder? Nein, aber du musst auch gar nicht gehen, so wie's ausschaut. Okay. Schau hin. Druckt's! Jetzt bin ich runtergefallen wegen euch, jetzt hab ich verloren. Danke für nichts. Gern. Das funktioniert wirklich, schau. Kann man da irgendwas dort zuhauen oder so? Nö. Leut schubsen? Das ist nur davonlaufen und Obacht geben. Ja, die Namen stehen sogar dabei da oben, wo die Rille und Sack wird. frag mich grad, wann das kompliziert wird. Da, jetzt. Schneller. Wow. Wow. Jetzt fotzt wieder vor, der Vollidiot. Boah, das war fies. Oh, okay, jetzt wird's. Ah, du Arschkopf! Wer, ich? Ja! Warum? Dass du mich geschubst hast. Der kann dich gar nicht schubsen. Der hat mich geschubst. Leug ihm nicht. Zumindest war er im Weg. Das Gleiche wie schubsen. Scheiß Waluigi, verpiss dich. Die fressen hinten jetzt so. Okay, ich flieg als Nächstes raus. Weil ich fett und langsam bin. Oder doch nicht? Wow, wenn man da verliert, ist man richtig scheiße. Nein, da hat man ein bissel einen Anspruch an ein besseres Spiel. Türkische Brücke. Hab ich auch als Erstes gelesen. Da steht doch eine türkische. Nein, da steht tückische. Nein, da steht türkisch. Im Chat, ja. Im Chat, ja, aber nicht am Ding. Ach so. Ist tückisch. Ach so, ja. Okay. Lasst mich in Ruhe. No way, sagt der Wario. Oh, ich glaub, meine Katz stirbt, weil du draufgesessen hast. Ja. Meine ganzen 70 Kilo. Okay, was ist das? Jamboree-Partner, aufgepasst, Leute, hier ist Peach. Jetzt wird zusammentanzt wahrscheinlich. Jetzt gehen wir am Tanzboden. Ah, okay, das ist das, was der Kopper früher gemacht hat. Der Kopper? Nein, wie hat die Schildkröt geheißen? Der Cooper. Cooper. Kopper, das passt schon. Copacabana, was war sein Spitzname? Als ich den ganzen Scheiß gespielt hab, war ich so klar, dass ich noch kein Englisch gekannt hab, deswegen sind von mir Items und der Kopper, halt dei Maul. Kannst heute noch kein Englisch. Innerhalb von drei Runden. Hätt ich jetzt da mitlesen müssen? Nein. Okay. Ich hab auch nichts verstanden. Wer zu Peachy kommt, der darf einmal ohne. Hey, hey. Das war oben. Hört man das so deutlich? Vulkanausbruch, ey, das wird jetzt richtig heavy. Auch witzig. Was dann die? Die schauen aus, als würden sie irgendwie Geld bringen. Ja, klar. Fünf Münzen. Fünf Münzen. Fünf. Wow. Das ist ein Haufen Geld in dem Spiel. Und in manchen Ländern. Sri Lanka anscheinend. Ja, da kannst du eine Villa kaufen für fünf Münzen. Und so sehr irgendwann runtergehen von der Insel? Nein, nie. Was, Warpbox? Du bist so ein Cheater. Ach so, Lump. Wow. Ah, schön. Das kann gelungen, oder? Ja. Ja. Was hast du jetzt gerade? Neiner? Weiß ich schon, was ich nicht würfeln werd. Seit wann hast du eigentlich einen Stern? Das muss ich irgendwann verpasst haben. Das war da, wo er vorher gesagt hat, jetzt gehen wir alle auf den Guide. Ah, stimmt, da war ja was. Ich sag grad noch OW. Dein Zug, Yoshi. Ich hau gleich richtig mit dem Doppelwürfel rein, dann schaff ich vielleicht auch einen Neiner. Der schon wieder Zuschauer verloren. Wie viel sind wir bei dir? Ah, acht, ja. Zwei. Ah. Ja, es gelangt auf alle Fälle nicht, um die Insel zu verlassen. Ja, zumindest sammeln die da die ganze Zaubergeld oder so. Ja, zauberhaft. Scheiß reich werd ich auf der Insel noch, wart noch. Kriegst du einen Bonusstern für die meisten Münzen irgendwann. Ja, auf das spekulier ich. Anders gewinn ich nicht. Wie hast du den Schlag jetzt aufgeladen? Ja, das war Versehen. Auf dem rechten Button praktisch einfach draufbleiben. Ob das was bringt, keine Ahnung. Scheinbar nicht, weil ich hab eine Eins gewürfelt. Gezeitenmuschel. Ja, hab ich vorher am Anfang gesehen gehabt, dass da manche Teile von der Insel überflutet werden. Halt, Münzklaufalle. Ah, das ist cool. Aber klaut er die Hälfte von den Münzen, die du aus dem Feld gekriegt hast, oder generell die Hälfte von deiner Kohle? Dann war das für Was laberst du? Fünf Münzen echt billig. Der hat allgemein nicht teuer. Der Mann für fünf Münzen billig, oder? Jawohl. Alter. Was jetzt? Da vorspulen. Kann man das noch merken? Das ist die obern zwo Knepf drucken, dann geht's schnell. Warum? Das kann man sich auch mal anschauen, das ist doch schön. Ja, tatsächlich. Mir zu gern, dass das schneller geht. So. Schau hier. Ah, das hat sich gelohnt. Verrat, sag ich schon. Flammenflitzplanet. Jetzt geht's auf die geilen Namen über. Ich frag mich, ob das das Gleiche ist wie früher, was die. Nein, okay, was anderes. Das Dinger einsammeln, oder wie? So jeder seinen eigenen Planeten? Na. Wer am Schluss dann die meisten Flaggen hat, oder was? Mhm. Es kommen später noch nützliche Wegweisepfeile. Okay. Okay, der Wario ist wie immer derjenige, der nicht spielen möchte. Ah, okay. Möcht mich einfach sicher fühlen in so einem Spiel. Möcht alles gesehen haben vorher. Bin ich. Hallo! Haut's halt ab jetzt! Oh, der kriegt's mies auf. Verpiss dich. Nee. Get out of my way! Ah, da kann man nicht zurückerobern. Scheinbar nicht, ne? Das ist ganz schöner Kack. Noch neun Fahnen. Wow. Eine noch. Wo is denn, wo han se? Wo sind die Wegweisepfeile gewesen? Wie kann man denn da 23 haben? Weil man der Computer ist. Und weil du auf so schwer eingestellt hast. Ich hab nur auf schwer, nicht auf extrem immerhin. Ei, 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 ei. Das Spiel ist auf alle Fälle behindert. Weil du scheiße bist. Ja, das hat doch jetzt keinen Spaß gemacht, die Flaggen da. Das war richtig kacke, ja. Hast du den Behindi-Spieler eingestellt? Mhm. Mach ich immer, wenn du dabei bist. Weil du nämlich sehr, sehr schlecht bist. Fast wie der Corby. Oh, Tiefschlag. Ja, irgendwann reicht's nämlich einmal. Au, jetzt wie geschehen. Für das ist die Gezeitenmuschel. Mir ist relativ wurscht, ich komm da hinten eh nicht wieder raus. Das Spiel ist gelaufen für mich. Wie viele Münzen hast du auf? Kannst du dir den Stern schon leisten? 43. Feini, und du wirfst 17. Logisch. Warum stellt man eigentlich einen Gegner schwer ein? Ja, weil wir doch nicht wollen, dass es langweilig ist. Ja, nee. Das war ja so auch nicht langweilig, wir haben ja uns. Ja, ist jetzt aber auch schlecht. Der Computer ist doch eigentlich vollkommen. Ja, genau. Wer ist denn Erster? Ja, komm, du hast Auf was für einem Platz bist du? Ja, auf sechsten. Warum bin ich Zweiter? Jetzt bin ich Dritter. Ja, genau. Ah, der Wichser hat jetzt ein. Hat er auch zwei gekriegt? Okay. Warum ist eigentlich der Yoshi so ranig und hält den Arsch her? Zeigefreudig. Weil du auch noch in deiner analen Phase hängen geblieben bist. Erhalte im ersten Spiel ein goldenes Geschenk, das dir 10 Punkte einbringt. Mhm. Da kann man nur gehen. Mhm. Was ist dann das mit den Aktionen? Das hab ich mich auch gefragt. Da passiert ja nichts. Aber okay, man darf Pakete nicht verlieren und nicht auf die Scheißkäfer aufsteigen. Was ist Aktion? Da passiert irgendwie nichts. Ich glaub, das ist einfach nur Leben. Okay, einen Stiebel kann man auch nicht werfen, alles weiterläuft. Wer als Erster alle Geschenke verliert, der verlorst. Kenn ich mich schon aus. Druck halt endlich! So. Schauen wir mal. Ich hab ein goldenes Geschenk, der Hurensohn. Spieler mit Vorteil. Drecksack. Das ist Runde 1. Hey. Hey. Haut's ab! Weg jetzt! Ah, der verfolgt mich! Die laufen ja nicht nur grad. Wollecke. Boah. Die laufen ja die ganze Zeit schon voll ein. Ein Geschenk, wow. Geh halt aus dem Weg, du Wichs-Donkey Kong, hey. Wie hast du jetzt du eigentlich so geschubst? Ich hab dich gar nicht geschubst, du bist einfach nur gegen mich gerannt. Gibt's da ein Ziel auch? Ja, da. Na, geht immer noch weiter. Ho, Bombe, Alter. Bester Mann am Latz. Alle eingebracht. Frechheit. Oh, da kommen wir. Hauptsach der Waluigi hat net ich vorher grad gesagt gehabt, dass mir als Gegner zu einfach sind? Ja, ja. Ja, es is net es war das Problem, sondern die komischen Käfer. Das waren halt Gegner. Die Scheißkäfer haben mir ordentlich die Eier rasiert. Was? Wähle dein eigenes Tablett. Ach so, mir hätten ma vielleicht vorher noch weiterschalten sollen, dann hätten ma die restlichen Regeln auch noch gesehen. Was ist das jetzt da? Ich kapier's net. Verpiss dich! Okay. Hä? Ha! Sag dir gleich, du fettes Schwein. Ihr Vollidioten. So ein Wichsdreck. Mir scheißegal, ich zeig jetzt halt einfach richtig an. Das ist ja hiebe gut, das ist der Wario. Wer entscheidet, wann wer anfangen darf? Das ist wurscht, du musst einfach nur das kriegen, was sonst keiner genommen hat. Ich hab einfach verhurt in 0 Punkte, was ist denn los? Hau ab, du Trottel! Warum hast du überhaupt 25 Punkte? Weil ich der Beste bin einfach. Ah, verdammt! Ja, hiebe, abziehe geht's, die Schwanz. Dann kommt nochmal ein Spiel, okay. Also wir müssen mal, bei den Duellspielen gibt's mehrere Runden. Das nächste Mal müssen wir vielleicht die Regeln für alle Spiele durchlesen. Okay. Drum ist da Aktion dabei gestanden. Ja. Und wie geht jetzt das? Was? Keine Ahnung. Fülle die Juwelen ein. Bewegen, nehmen, ablegen. Wo nimmst du das? Wo tu ich die rein? Wurscht. Und welche? Alter, tu es halt da ein! Was ist mit dem Yoshi? Hä? Ach, wir sollten das nehmen, was die, glaub ich, sagt. Ach, sagt die was? Oh! Mir liegen schon voll die Sachen, Mann. Ja, ich war schon voll, ich kann ja nicht einwerfen. Jetzt fix. Verdammt! Gibt's gar nicht mehr. Wechselt. Oh Gott. Ah. Was ist denn so ein Kopf, Waluigi, du Pissbacke. Gut, sie fix jetzt. Weiter. Ah, verdammt. Danke, sei Dank. Bin immer der Beste. Ja, und da kann ich immer nur der Schlechteste von uns drei. Kurwa mać. Warum hat der so viele Punkte gekriegt? Ja, weil er ein Hundling ist, weil es er von Anfang. Wieso zur Hölle? Ja, weil es er von Anfang an kapiert hat, was wir tun müssen. Wir haben gemeint, wir legen einfach nur irgendwo was rein. Der scheiß Waluigi, der verdirbt uns den ganzen Abend. Ja, verdammt. Das verdirbt mir den Abend. Bombe! Gesnackt! Ha! Pisser, ey. Scheiß Wario. Bester Mann. Jetzt hör mal auf, jetzt schalt mal aus, ich mag nimmer. Ja. Das kotzt mir richtig an. Schmeiß meinen Laptop so weg, so. Ja, genau, am ganzen Tisch bitte. Dann noch ein Dropkick in den Fernseher rein und dann ist gut hier. Wieso kann man da einen Bowser als Charakter spielen, wenn der Bowser trotzdem der Gegner ist? Keine Ahnung, schreibt Nintendo, dass sie einen Logikfehler drin haben. Druck halt! Ich muss mir das durchlesen. Nein! Kein Mensch liest irgendwas bei Mario Party. Klar. Ist halt dafür ein Nüsserl. Da Paranüsse, die sind saugesund. Ich glaub, ich hab mir schon einen Schieferling einbissen. Hoffentlich entzündet er sich und du verlierst deine Zähne. Ich schicke ein Herz an den Chat, ey. Wie oft lesen wir den Scheiß jetzt noch? Alter, ich hab ja voll die Items, ich hab das gar nicht gewusst. Druck, dass es schneller geht. Beide muss drucken oben. Ja, wieso? Spielt doch eh schon vor. Ja, beide muss drucken, hab ich gesagt. Oh, das ist ja gefährlich. Okay. Ja, super geil. Mann, Wahnsinn. Möchtest du noch was sagen? Lass du mein Peach in Ruhe. Jetzt geht's ab. Grütze. Alles quietsch klar? Ja. Ha, jetzt gibt's Ärger. Oh, ja. Da haut er wieder naus. Kannst du eigentlich nur verscheißen, gell? Ich möcht, dass Bowser Revolution is. Alles wieder, du Wichser. Geil. Schön, wenn alle mit mir leiden. Gleiches Schlecht für alle. Ich hab jetzt gelesen, gleiches Geschlecht für alle. Hätt ma weniger Probleme, gell? So, hast gut gemacht. Aber warum is die jetzt bei ihm? Klaut ma die, wenn ma dran vorbeigeht? Das erfahrt ma, wenn ma da was durchliest. Gleich nochmal. Ja, weil er en Jamboree-Partner hat. Ach, kommt dann alles doppelt. Scheinbar. Das heißt, da hat ma erfahren, wenn ma sich alles durchlesen hat. Wenigstens kostet er gleich en Haufen Geld. Das is typisch, wenn du Weiberts hast, gell? Kaum hast du einmal Weiberts, hast du kein Geld mehr, gell? Aber das ist schon dämlich. Das ist wirklich dämlich. Was ist dämlich? Ja, das Doppelte jetzt, oder? Warum ist es dämlich? Du kriegst dafür alle guten Sachen auch doppelt. Wenn du dann mal irgendwann alle kriegst. Ja, es kommt dann der. Ah, jetzt kann ich aber aussehen. Bist du immer noch auf der Insel? Ja, was da denn sonst? Da ist schön, das ist mein eigenes kleines Eiland. Buhu, los, hol irgendwas. Ja, klau bitte den Stern. Ah, da wird irgendwie gut gelesen. Wie viel habt's denn? Nimm sie vom Feuer, du. Du bist so ein Wichser. Rasch drücken. Rascher. Shit, das war so schnell ein Daumen. Schade, dass wir jetzt kein Close-up drauf haben. Schaut ungefähr so aus, wenn er schnell drückt mit seinem schnellen Daumen. Und dann wechselt er auf den Zeigefinger. Verpiss dich, ihr Bandscheiben. Warum nimmst du es nicht wie jeder normale Mensch vom Computer? Guten Abend, sagt der Never Raven, habedere. Hey, grüß dich. Boah, der hat mir das Arschloch verbrennt grad. Warum muss man sich das jedes Mal wieder anschauen? Ich mach auf Vorlauf schon hin. Aber trotzdem, ganz weg geht's ja nicht. Nein, leider nicht. Ich geh ja grad stark davon aus, dass. Ha! Alter. Arsch verbrennt. Weil das letzte Spiel war das, wo's wirklich schön zackig da hingegangen ist. Irgendwie kommt's mir vor, als hätten sie es da wieder ein bissel gestreckt. Wozu? Versteh ich nicht. Damit die Streams länger dauern. Iss nicht so viel Niss, sonst langen's halt nicht. Das ist echt ein Problem. Hi. Batz. Boom. Jawohl. Okay, das rentiert sich doch. Her mit der Peach. So geil, wie's einfach nur ein Stück ist. Es ist einfach nur ein Stück, die sich jeder nehmen kann nach Belieben. Das ist fast wie der Mann. Was? Ausrufezeichen. Woo. Was passiert jetzt? Ah, ich wollt grad sagen, was passiert eigentlich, wenn du unten noch stehst? Ja, du stehst da unten. Saufst ab, schon, jetzt bist du tot. Hab ich mich jetzt selber umgebracht. Das ist aber ein düsteres Mario-Spiel. Ja, irgendwann müssen sie erwachsen werden, die Nintendo-Leute. Aber also, es hat dich zurückgeworfen. Wo ist denn eigentlich der Stern? Das wollte ich nur noch mal so nebenbei sagen, ich hasse dich. Why? Alle gegen Donkey Kong. Wenn da gestreamt wird, muss er schnell vorbeischauen, der Never Raven. Das ist schön. Das ist schön. Nicht grad schnell, du bleibst jetzt gefälligst da. Bis zum bitteren Ende. Unterhalte uns. 8 in der Früh. Oh, alle gegen Donkey Kong. Jetzt hab ich nicht aufgepasst. Jetzt kann ich nicht mehr üben. Ja, fix. Schalter bedienen. Ah, das ist, ja. Wir müssen gerade unten Obacht geben. Okay. Und Hupfer. Hupfer müssen wir haben. Und irgendwann müssen wir auf Plus auch drücken, damit wir anfangen können. Oder auf Minus. Aber ist doch eigentlich relativ easy, den auszuweichen, oder? Stell sie raus. Alter! Wir gehen zusammen, gell? Tun wir das? Warum? Jetzt nimmer. Warum? Ah! Geh weg, Waluigi, du fetter Wichseumel. Schubs, ah, schon hier. Ist schon weg. Wie lang geht denn das? Irgendwie ist, wenn man da in der Mitte steht, echt sau einfach. Ich sag doch, das ist doch voll easy. Ich hab das gerettet. Nice job. Jetzt zeigst du aa den Arsch hier. Das ist irgendwie üppiges Gerät. Das ist irgendwie echt düster und e bissel anzüglich, das Spiel. Ja. Müssen wir vielleicht dem Herrn Trump sagen, dass da Kinder sich eine Sorgen machen. Der hat keine Zeit, der muss sich neuen Justizminister suchen. Hast du gesehen, oder habt ihr gesehen, wer der neue CIA-Direktor werden soll? Nein. Der Typ hat Trump-Merchandise im eigenen Merchandise-Shop und hat so einen Scheißdreck. Da hat er quasi das Punisher-Logo mit einer Trump-Frisur drauf gemacht. Das ist total gestört. Und der soll CIA, Und der hat ja in einem Interview gesagt, dass er auch auf die Medien losgeht und so weiter. Und die werden alle eingesperrt, wenn sie Scheiße verzählen. Ja, das hab ich sowieso nicht ganz kapiert, in dem Scheißsystem. Der kann jetzt einfach irgendwelche Leute zu irgendwelchen Ministern nennen, einfach so. Anscheinend. Das ist schon. Ja, irgendwas hab ich noch gelesen, dass die, ich glaube, die müssen schon im Senat da zustimmen, aber es gibt anscheinend also freie Tage vom Senat und wenn er es in der Zeit bestimmt, dann ist es halt so, weil die halt nicht da waren. Irgendwas, ob das genauso ist, weiß ich nicht, gefährliches Halbwissen. Aber es ist auf alle Fälle sehr dubios, wie man da Minister einstellt. Das ganze System ist irgendwie fragwürdig. Bloß mitgekriegt, dass, ich weiß nicht, was für Funktion das der hat, aber dass irgendein massiver Verschwörungsschwurbler auch einer von seinen Minister wird. Der Gesundheitsminister wird. Ja, genau. Ja, das ist der Kennedy. Der nicht an Bakterien glaubt. Das ist der Kennedy. Oder ist er der Sohn oder ein Enkel vom? Ein Enkel, wir haben jetzt. Oh Gott! Haben sie jetzt einen Stern zwickt? Ja. Der hat ja ganz verschwurbelt ein Biach geschrieben, glaube ich sogar, oder? Ja, ja. Starker Impfgegner. Ja. Und den damals Gesundheitsminister. Ja, endlich mal, endlich mal. Aber nein, wir klauen nicht am Waluigi seine Münzen. Ja, haben wir ja nicht, du. Du Wichser. Das passt schon, jetzt bin ich wieder Zweiter. 160 Münzen, die hätte ich mal für irgendwas ausgeben. Wenn ich die ganze Zeit auf einer einsamen Insel gesessen war, hätte ich das vielleicht auch können. Ja, sauber eingekauft. Spielt jetzt keine Rolle bei dem daheim. Ich hoffe einfach, dass du weiterhin so beschissen spielst und Hab ich schon wieder die Peach abgezogen. Wahnsinn. Was für Scheiße spielen? Ich bin Zweiter. Du bist Vierter. Jetzt beschwerst du dich nicht, dass du es doppelt machst, oder? Ja, ich war jetzt echt grad gespannt, ob das jetzt auch doppelt passiert, weil ich es vorher nicht geschnallt hab oder nicht aufgepasst hab. Wo tut mich überhaupt hin? Versetze dich auf das Feld eines zufälligen. Das hab ich vorher gemacht, wo ich dann trotzdem auf der Insel gelandet bin. Das war gut, du bist ungefähr zwei Felder weitergekommen. Ja. Ja, immerhin über 10. Satz mir die Brunzen hier. Die Spieledichte ist nicht so hoch. Ja, weil sie die scheiß Ding so strickt. Das ist nämlich bei dem Teil davor, haben sie es schön komprimiert gehabt. Ja. Das war Superstars, oder? Ich glaub, ja genau, Superstars war das. Das ist bis jetzt das Beste gewesen bei den drei Teile, drei Teile haben sie gehabt. Kann mich nicht mehr setzen, weil du nichts hast. Also das Schlimmste. Ja, weil es mir jemand abgezogen hat. Yeah, take me from behind, sagt er. Was müssen wir da? Bewegen und schlagen. Drängle und prügle dir einen Weg. Okay, man kann sich nur gegenseitig hauen und die nicht. Verpiss dich, sehr gut schon. Das ganze Spiel nach vorne stehen und gegenseitig Fotzen reinhauen. Das erste gute Spiel. Wo schlagt man das Level zu? Nach oben drücken. Lass mich! Ah! Hau mir nicht ins Kreuz, ey! Du weißt genau, dass ich Rücken hab. Du kriegst jetzt mal eine. Fatality. Das ist immer. Oh, oh, ah! Du Wichser. Ah, leck. Unfassbar. Darauf eine trockene Haselnuss. Ich nehm eine verschrumpelte Pistazie. Die schmeckt null nach Pistazie. Kann da heute. Ah, das ist bitter. Kann da Rattenköttel sein. Ich glaub, dass das sicher schon voll ungesund ist, das Zeug. Was ist überhaupt eine Pistazie? Was ist das, eine Pistazie? Du erkennst es geschmacklich net. Habt ihr übrigens schon Dubai-Schokolade probiert? Na. Na, aber ich war echt neugierig drauf. Ich hab eine gekauft, im Rewe hat's eine gegeben. Echt? Wie teuer war's? 100 Gramm 6,99. Ja, okay, das geht ja noch, weil die. Das ist aber, glaub ich, kein so krass, also die war jetzt net so besonders toll. Die ist ja teilweise auch so dick irgendwie, oder? Ja, die war so dick ungefähr. Schokoladenüberzug und halt dann so Pistazienfüllung. Aber das war jetzt net so außergewöhnlich, fand ich. Also okay, probiert hast du schon. Hä? Probiert hast du es auch schon. Ich hab schon zwei Tafeln gegessen. Also, der Sixpack in 3 Monaten, der verabschiedet sich. Waren da diese Glasnudeln auch mit drin? Das Engelshaar? Ja. Net erkennbar, find ich. Also, es war jetzt irgendwie, das war einfach so eine Füllung ohne irgendwie was Besonderes. Keine Ahnung. Heut hab ich irgendeinen Thread gelesen, wo einer geschrieben hat, er probiert die Schokolade nicht, weil er isst nichts, was so heißt wie diese Hurensohnstadt. Und das sagst du live im Internet? Das hat irgendjemand geschrieben, der hat's live ins Internet eingeschrieben. Okay, pass auf. Blockteil wählen. Hä? Baue mit Blöcken eine Brücke. Kapier's net. Ja, grad net. Hab's schon verstanden, weil ich bin KLUK. Ah. Geht's da jetzt auch wieder drum, dass da nicht zwei das gleiche Feld Ja, da unten bei der Erklärung steht, siehst du das? Oh Gott. Druck! Also prinzipiell ein cooles Spiel, aber das ist halt. Fuck, jetzt hab ich gedruckt. Jawohl, Sackbert. Geht man denn nur gradaus, oder? So, was soll. Oh Gott! Hey, wer nimmt das gleich wie ich? Warum kriegt, was ist das? Fix. Ja, geil, die geht's damit los. Ja, damit ich überhaupt vorwärts komme. Jawohl. Scheiß Waluigi, das ist der dümmste Hurensohn auf der ganzen Welt. Ich hab mir Pimmel ausgesucht. Zefix, Scheißel, Yoshi. Ich marschiere durch, brutal. Unfassbar. Oder marschiere. Was ist das für ein Mist? Ich glaub, ich hab eh schon verloren. Seppi gewinnt. Oh, noch einen. Jetzt kann ich doch nicht gehen! Idiot. Was? Fick mich doch. Grützi fünffall. Ja, ist eh klar. Warum denn? Achso. Ja! Mario ist einfach der Mann. Ein Sackbert. Richtiger Huso. Richtiger Huso. Mizi. Siehst schon kommen, der Seppi gewinnt das ganze Spiel. Der schlängelt sich da jetzt da so unauffällig durch, während die Fehde zwischen mir und dem Kami herrscht. Wie durchs Leben, da schlängelt er sich auch immer unauffällig durch. Allglatt. Ja, richtig unangenehm. Zur CSU gehen. Ne, Freie Wähler. Der scheiß Waluigi. Wir hätten so gern weghauen. Weil ich bin dafür eingestellt, dass er ganz schnell geht. Sparen wir uns da schon mal einen Haufen Zeit. Aber nein, wir klauen am Waluigi nix. Warum solltest du das? Du bist schuld, dass der gewinnt. Lieber gewinnt der als du. Der hat jetzt schon zwei Sterne. Ja, weil er mir einen gestohlen hat. Du hast halt auch nicht gewehrt. Du hast ja direkt ausräumen lassen, du wolltest ja gar nicht anders mit dem Minirock. Hau ab jetzt! Sollst abhauen! Wo is er? Da oben is er, der Leichter, der Teufel. Hurra! Hurra! Hau ab jetzt! Ja, für alles muss der Seppi ausbauen. Kannst du bitte eine Differenzen auf dem Platz austragen? Ich möcht ja gern, aber er verliert dann. Wo is jetzt? Schnell, schnell. Das sind so viel, dass der die drei Viertel von der Zeit einfach nur dem scheiß Waluigi zuschauen. Das is echt grauenhaft. Ich kauf das jetzt nochmal an. Voll. Gönn dir. Das is ein richtiger Gönnjamin. Ja, und schuld bist du. Puh. Das schaut doch aus wie ein Köttel, oder? Das is ein Köttel. Sicher Meerschweinel in der Produktion drin gehabt. Glückwunsch, Waluigi, Glückwunsch. Ich freu mich schon für ihn. Dass er überhaupt mitspielen mag, wenn er weiß, dass ihn keiner mag. Das is halt nicht so. Auf keinen Fall vergessen, ne? 20 Münzen mitbringen. Was ist jetzt los? Dürfen wir auch noch mitspielen, oder? Arriba. Ich bin nur Achter. Nur Achter. Es laufe schon wieder im Kreis. Das behindertste Spielbrett von alle, glaub ich. Wahnsinn. Ja, falli. Und dann ist das Ganze wieder zweimal, weil ich hab eine Peach dabei. Was, du erhältst haufenweise? Was sind denn Störsteine? Ich glaub, die blockieren den Itemplatz. Ja. Das hat sich rentiert. Logisch. Ist aber schön, wenn du über die Mana die Weiber wegnimmst. Unglaublich. Ja. Kauf mir jetzt einen Stern. Das mag ich nicht mehr. Ich hasse die. Du hast jetzt auch so eine Röhre gehabt, jetzt vorher nicht mehr können. Ist die goldene immer zum Stern? Die bringt immer ein Feld vom Stern hier. Und was macht dann die grüne? Da tauscht, glaub ich, die beim Platz. Nein, dafür ist die Warpbox. Nein, ich meine, die Warpbox war früher zum Platz tauschen mit anderen. Möchtest du einen Stern? Sí, Señor. Immer her mit den Sternen. Hat irgendjemand auf die Uhr geschaut, wie lange das die Runden dauert? Aber wahrscheinlich eine knappe, wahrscheinlich sind wir bei einer Stunde ungefähr. Dann ist es wieder doppelt so lang wie bei dem Superstars-Teil, weil da hab ich mal geschaut, da dauern die 10 Runden eine halbe Stunde. Ja, das ist viel besser. Das zieht sich schon gescheiter mit den ganzen Zwischenkackdinger. Weiß nicht, warum sie das wieder so eingeführt haben, die Vollidioten. Nimmi! Falle. Das Glück ist mir hold. Schön Gumpas, baust da hinten schön einen Gumpa-Sandmann. Chat ist ganz schön ruhig geworden. Ganz schön langweilige Spacken, die uns da zuschauen. Wahrscheinlich empfinden sie das genauso. Ja, andersrum. Ganz schön langweilig. Wir spielen wenigstens. Die da zuschauen. Wir spielen wenigstens. Die hocken nur da und schauen zu. Eins. Okay, damit ist geklärt, dieses Aufladen bringt gar nichts. Nein. Hey, was ist passiert? Ich weiß nicht. Oh, ich bin im Wolkenland. Ja, weil du vorher gestorben bist. Boah, bitte nicht. Boah. Boah, bitte nicht. Das war der Wahnsinn. Kann ich das jetzt entscheiden, wie ich mag, oder muss ich da jetzt Nein, das, Ja, normalerweise schon. Die nein, nein, das ist ein Glücksding. Ja, normalerweise drehen sie die, oder? Ja, genau. Und du hupst dann auf. Aber wahrscheinlich dreht es so schnell, dass es, in der Regel hat es immer so schnell gedreht, dass du es nicht beurteilen kannst. Die ersten drehen sie langsam und dann wird es immer schneller. Was ist denn jetzt spannender, wenn ich das mittlere tue zuerst oder zuerst? Ich tue zuerst das mittlere. Das, glaub ich, ist spannender. Ja, no. Jetzt ist wurscht. Jawohl! Ja! Immerhin. Säge! So ein Dreck. Krawallmaus spielt auch nebenbei. Ja, was? Du bist nicht vollkommen auf uns konzentriert. Was spielt sie denn? Vielleicht spielt sie ja was, was Spaß macht. Dann sollte man vielleicht ihr zuschauen. Ich wollte gerade sagen. Starten wir einen Stream, ja. Wissen wir auf alle Fälle, das nächste Mal wird nur noch Mario Party Superstar gespielt. Das ist das einzige Spiel. Ja, das ist eben mit Abstand das Beste. Ja. Mir gängen da irgendwie so ein bissel Neuerungen ab oder so, die irgendwie was bringen. Ich hab jetzt noch in so einem Bericht drüber gelesen, da haben sie so ein Wunder, wo sie gelobt, wo sie es reingemacht haben, und ich denk mir so, nee. Ja, die Endzone ist ja ein Versager. Lass ihn in Ruhe. Oh Gott. Das ist schon geil. 10 Sekunden voller Muskelkraft. Sind das da, oder? Halt jetzt. Ah, das halten auch noch. Aber da muss ich aber vorher die Sicherungsmaßnahmen ergreifen. Ja, wir zwei können zum. Stimmt, tu dir mal die Schlaufe rum, nicht, dass das verläuft. Safety first. Sims 4, oh, okay, dann bleiben wir lieber bei Mario Party. Sims 4? Krasser Scheiß. Druckt's auf OK. Na, warte mal. Der Donkey Kong tut nichts, ne? Muss man da schnell da, oder? Meiner tut auch nichts. Warum nicht? Seppi, wie machst du das? Wie beim Wichsen. Aber selbst dann tut er nichts bei mir. Nein. Ihr müsst für die Tasten halten, gell? Ja. Geht's weiter, oder? Ja. Das tut auch nichts mehr. Nein, tut nichts. Wieso? Das macht mir auch nichts mehr. Die hintere Schultertasten. Die da? Ja. Ach, nur eine? Nein. Ah, okay. Ja, also einfach nur die hintere. Ja, genau, das ist nicht schlafen, Moni. Hab's ja gesagt. Es ist wenigstens mal Bewegung in dem Spiel. Es ist ein Spiel mehr, die von dir haben. Die da. Ach, die da unten? Ja. Wie holst du das eigentlich? War gut, oder? Ich weiß nicht, wer wir sind. Ja, ich hab gewonnen. Woo! Ich weiß jetzt nicht, ob man da so stolz drauf sein soll. Ja, ja. Ja, ja. Die Bewegung hinter kann ich. Ja, die Mama. Wir sind so gut. Brutal. Wahnsinn. Darauf ein Nüsschen. Nimm mal eine. Ich hätte noch gerne eine Walnuss, weil die ist gut fürs Gehirn. Ja, schau. Und dann noch eine Pistazie oder Haselnuss. Wie im Schlaraffenland da drin. Unglaublich. Das ist Charlies Nussfabrik hier. Die Hure ist fort. Hat mir eh mehr geschadet, als es gebracht hat. Du hättest nur nicht über Klamm brauchen. Wir hätten die anderen einfach mitten am Weg stehen lassen. Wie im Straßenstrich. Das Geld, was du gekostet hast, das verdienst du jetzt wieder, du Nutte. Oh, falscher Alarm. Hast du jetzt auch aus Versehen? Ja. Ich rieche hier immer noch Verrat. Alter, so muss ich halten. Ja, du sagst Verrat. Landet man direkt beim Stern? Na, immer ein Feld davor. Oh, das ist ja. Ach, toll. Ja, Piratenspiel möchte ich machen. Jetzt sind es noch zwei Runden. Also sind wir in einer Dreiviertelstunde mit der ersten Runde durch. Verpiss dich halt jetzt dann. Allein das, dass man dann auszoomt, wieder einzoomt, das ist alles so unnötige Spielzeitstreckung. Ach, komm, hau halt ab, was soll denn das? Ab zum Browser. Unangenehm. Vielleicht nimmt er da jetzt einen Stern wieder. Ja, vielleicht, das ist beim N64 ganz selbst gegeben. Ah, du erhältst 100 Münzen, 100 Sterne. 100 Sterne? Das stimmt doch was nicht. Was, dann nehme ich? Also. Es hat einmal Bowsers Gerechtigkeit gegeben, da hat er alle Münzen in einen Topf geschmissen und dann auf alle verteilt. Das war jetzt optimal für mich gewesen. Tja. Sei es wie es sei. Verreckt's Ross bleibt sei. Wohin wird es mich wohl verschlagen? Ich bin gespannt. Ich bin gespannt. Tausch mit dir Platz. Ah! Powerschlag! Pum! Oh, oh. Ich schwör's dir. Ich schwör's dir. Hau ab jetzt! Sollst abhauen! Das war so. Ja, auf jetzt! Du bist so ein schlechter Mensch. Ja, umsonst haben wir nicht eingeschrieben, dass heute die Freundschaften zerbrechen. Warum nur auf mich? Ja, er hat keinen. Ich hab nix zum Heulen. Ah, ist das schön. Jetzt, wenn du aufhörst. Ja, hau du ab und lass mich einfach in Ruhe. Ja, sind Münzen. Ich schluck da halt noch en blaue Flieg. Du haust jetzt ab. Fast heim. Da. Wo ist denn der Stern? Hör auf, dass du da ins Ich muss mir einen Überblick verschaffen. Du bist so weit weg, da kommst du niemals hin. Das ist korrekt. Da brauchst du jetzt 18 dafür, dass du hinkommst. Liest jetzt noch, was die Pfeile bedeuten, oder wie? Ach so. Nein. Das ist nur. Was kann das? Bewirkt sofort irgend, hilft mir das irgendwas? Nein. Aber du kannst es einfach machen, um es in die Länge zu ziehen, damit du dann gar nicht auf den Sack gehst. Er regt sich, glaub ich, mehr auf, dass es lang dauert. Ja, ja, das ist furchtbar langweilig, ehrlich gesagt. Das ist schade. Da passieren so selten lustige Sachen. Ah, bis auf das, dass ich ausgesackelt werde, gell? Ja. Oh. Ja! Genau das wollte ich. Alter Dreier-Fan. Hey. Streng dich an, wir sind zu dritt. Der Kran hat schuld. Passt, dann wissen wir wenigstens, dass wir nicht schuld sind. Dann wissen wir wenigstens, dass wir nicht schuld sind, wenn wir verlieren. Ah, okay. Rollen. Okay, wir können nur rollen und davor rollen. Okay, wir gehen dann vor zurück. Ah! Scheiß Shy Guys, warte mal. Na, na, hau wieder ab. Da fallt die Scheiße wieder runter, oder was? Lass mich! Hat sich schon, Teufel. Mach ich nicht mehr. PlayStation 5 gewonnen. Wo bin ich? Ah! Uah. Gleich durch. Weg mit dem Waluigi. Sauber. Streng dich an. Uah. Lauf! Nein! Ah. Jetzt hängt's wieder an mir. Ah! Ich lauf einfach in Highspeed rundum. Wie ein Hamster bin ich. Den hab ich ausbremst. Das sitzt sich aus. Ah, da bin ich wieder hin. Alter. Na, verdammte Scheiße! Hat das jetzt gezählt? Ich weiß nicht. Hallo. Ah, verdammt, das hat gezählt! So ein Dreck. Da dann leichte Annäherungsversuche zu vermelden. Ja, die möchte, dass du dich entschuldigst für die Körperverletzung, die grobe. Yay, ihr vier Münzen! Make money, make money, money, money. Aber immer so, dass man's nicht sieht, gell? In der Kamera. Also ja, du musst jetzt mit der Kamera, wir brauchen mehr Klicks, Katz. Mhm. Und sieht nur den Arm vom Beutel aussehen. Fick dich, sagt's. Ja, Wahnsinn, der Blick. Was tust denn du? Mit dir kannst du es vielleicht einmal nutzen. Ah, Konter, ich hasse dich so viel. Was? Da, komm her. Bist du konditioniert? Ja, ja, voll. Gib zu dem Jamboree-Partner, das ist jetzt Ah, der Luigi. Okay. Erhöht die Wahrscheinlichkeit für hohe Würfe. Gut. Leck mich in den Arsch, sagt's. Du hast ja Lust verloren. Okay, also die Partner haben unterschiedliche Fähigkeiten. Was hat der? Der erhöht die Wahrscheinlichkeit von hohe Würfelzahlen. Da sind wir. Wieso hat mich jetzt der angegriffen? Wer? Was soll denn jetzt das wieder? Du blöder Ja, ist es so warm herin, gell? Hunger. Katze hat Hunger. Die ganze Zeit noch nichts gehabt. Das arme Viech. Hat der die ganze Zeit in Holz einbeißen müssen, oder wie? Nein, die kriegt köstliches Trocken- und Nassfutter. Er behandelt nur seine sogenannten Freunde alias Bekannte so scheiße. Gute Bekannte, zumindest, immerhin. Luigi's Wirrwarr-Villa. Aber jetzt weg. Ha? Bild zusammenfügen. Okay. Ja, komm her da. Kann net so birsteln. Da geht's grad um alles, Katze. Da geht's um alles hier. Ja, anscheinend. Ich hab mehrere Level, gell? Mhm. Hallo. Wieso will das abliegen? Kann man das auf dem Boden dabei hinlegen? Nein. Jawohl. Warum hab ich oben anders Spiel? Was passiert jetzt? Ach so, da hinten an der Wand muss ich das auch nicht tun. Ich hab die ganze Zeit gemeint, ich muss die Bildle vorne umtauschen. Hä? Wow. Ich bin verwirrt. Das kenn ich mir nicht mehr aus. Was ist das? Richtige Statue gefunden. Wieso? Hä? What? Okay. Das ist aber Zufall, oder? Was die richtige. Ja. Das wird nicht stehen bleiben. Kapiert das einer? Wieso kapier ich das nicht? Ah, okay. Das ist aber ein bissel dumm. Also, was ich halt unfair find, ich glaub, dass der Waluigi den Vorsprung hat, weil der das Rätsel schon Übungsdings gelöst gehabt hat. Aber das hat ja eigentlich nichts dann mit dem zu tun. Der gewinnt auf alle Fälle, weil der Ja, der ist haushoch vorn. Richtiger Huso. Der bescheißt, wo er noch grad kann. Na, Mistsack. Jetzt, wo ich voll drin gewesen war, ey. Also grundsätzlich ist das cool. Habt ihr es realisiert, dass man immer in jedem Raum, wo man reingeht, am Fernseher hindrucken kann und der Luigi sagt die Lösung für den Raum? Ja. Nein. Okay. Wieso? Ja, weil das halt so ist. Na toll. Immer diese bockschweren Rätsel selber lösen müssen. Schneller, scheiß Waluigi. Hassen voll. Und warum kann man eigentlich nicht sagen, ich möchte jetzt nur zu dritt spielen? Weil das immer Vierer-Minispiele sind. Ja, und? Dann kann ich halt die nicht spielen. Weil es 2 gegen 2 gibt. Ja, die kann ich ja dann nicht spielen. Also die kann ich aussortieren. Nein, weil dann ist es einfach das Spiel. Wir wollen mal gefordert werden, oder? Die Leute im Internet wollen sehen, dass wir gefordert werden. So wie es ausschaut, will uns die Leute im Internet gar nicht sehen. Ja, ja. Uhu. Bestes Item ever. Ah, super. Gute alte Eins. Ja. Zwei Münzen und ein Einser. Oh. Oh yeah, Buchu kommt. Gehst du weg, Buchu? Piss dich von meinem Geld. Das hab ich halt hart erstohlen. Nein. Direkt zur Sache. Gnädelwutzer möcht sehen, wie mir uns fordern. Siehst du das? Also müssen mir in der nächsten Runde en Computer auf extrem stellen. Unbedingt. Dass er uns noch schneller zlegt. Hallo. Wo ist mein Geld jetzt? Wo ist... Jetzt hab ich zwei Sterne und kein Geld. Kalkulierte Klopfer. Geil, soll ich einen runden Klopfer holen? Bitte. Das Pfläumchen. Bitte nie wieder irgendwas mit Bewegungssteuerung. Ah, geh, komm. Muss man da wieder den Drucker? Jo. Ja? Okay. Ah, okay. Hab's noch nicht ganz raus. Wer hat sich vorher beschwert, weil's so lang dauert, das Spiel? Ja, aber doch nicht wegen dem, das gehört doch zum Spiel dazu. Nein. Mir hätten das gern alles barrierefreier gestaltet haben, dass ich ein bissel was ausschalten kann. Schau halt nicht. Jawohl, nicht Erster. Wer ist Erster? Irgendein Unsympath. Bin ein brutaler Nagler. Aber da geht's noch weiter. Was? Nochmal ein Spiel. Fuck. Eine feurige Auseinandersetzung. Find ich gar nicht. Ja, ich fand das schon. Ja, ja, absolut verdient. Absolut verdient. Für das, dass du am Anfang die ganze Zeit abgekackt bist und jetzt eigentlich nur. Hallo, Drucker, wer auch immer da auf dem Feld ist, der soll drucken. Durch Lug und Betrug, ich drucke die ganze Zeit. Durch Lug und Betrug. Ah, geil, steht jetzt auch noch schlechter da wie vorher. Perfekt. Gefällt mir. Jetzt nie Mietz. Mietz. Nein, Mietz. Böse Mietz. Das ist mein, was war so Hühner? Hühnerfrikassee. Hühnerfrikassee, was? Das ist mein Hühnerzuckerbrot. Oh. Jetzt pump ich richtig raus. Weil ich hab davor echt gemeint, wie ich entdeckt hab, dass noch zwei Runden haben, dass das bald vorbei ist. Aber nein. I've never been so wrong. Wenn du den letzten Stern da kriegst, dann kugel ich dir da halt die Schulter aus. Bla, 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 bla. Bla, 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 bla. Oder ich brech dir einfach die Finger. Das ist unnötig. Findest du? Ja. Punktlandung, Männer, Punktlandung. Pepe? Unsympathisch. Nee, nee, sowas. Soll ich grad hoffen, dass ich irgendwie über die nächste Runde nochmal 12 Münzen krieg. Ja, dann kann ich mir nochmal einen kaufen. Das war schön, ja. Das war ja, ja, ja. War schon nicht schlecht. Dringend notwendig, dringend notwendig. Das war schon nicht schlecht. Ja. Druckt's mir Damm, druckt's mir Damm. Ha! Was ist das? Bis zu 2 Felder entfernt platzierbar, klar. Ja? Ach, scheiße, das ist was Gutes. Keine Ahnung. What? Was? Auf die war ein negatives Item drauf. Du hast einen Schleichwürfel gehabt anscheinend. Okay. Wann ist das passiert? Ja, keine Ahnung. Das war mir auch nicht bewusst. Aber das erklärt so manches. Ich hab einen Pasch gewürfelt. Wow! Wie bei Monopoly früher. Hey, gibt's sogar 10 Münzen dafür, schön. Ja, und eigentlich darf man nochmal würfeln dann, oder? Schauen wir mal. Früher war's zumindest so, dass bei einem Pasch nochmal würfeln darfst. Wo ist denn da, also der tät immer automatisch in die Sternrichtung. Wenn du an de Kreizung hikommst. Muss also obe. Oder wie? Nein, nein, also geh ossi. Nach rechts, wo der hiedeit, das ist automatisch immer die Sternrichtung. Das Goldene. Ja. Und dir kann ich vertrauen? Nein. Das glaub ich auch. Der hat ihm auch kein Wort glauben. Wo ist der Stern? Da oben rechts ist er. Ich muss obe, oder? Und dann. Na, warum sollst du denn obe müssen, wenn er da oben rechts ist? Wie komm ich denn da uff? Da, zack, dann gehst du rundum und auf. Du müsstest jetzt eigentlich auf das Ausrufezeichen kommen. Ach, das ist wieder so ein Kreisel, oder wie? Mhm. Kapier ich nicht. Das weiß ich schon. Das ist unnötig kompliziert. Musst du studiert haben. Ja, immerhin. Naja. Geh mir jetzt nicht. Münzausbeute kann ich zufrieden sein. Du stehst nicht schlecht da, gell, Massig? Ja, das ist das Wichtigste in dem Spiel, wie wir alle wissen. Stehst echt nicht schlecht da, musst du sagen. Orkoshi-Schikane. Oh, oh, oh. Der Ork-Oschi. Oh, Schiku. Oh. Lass mich bitte in Ruhe, blöden Penner. Oh, das geht aber schnell. Ja, das ist, ah, okay. Da ist er noch rutschig. Ah! Oh, ich hasse jetzt schon. Spring ich alle auf den Kopf. Druck sofort auf Start. Oh, das ist schon eine sehr träge Steuerung da jetzt auf dem Eisfeld. Das ist ein bisschen unschön. Wie NHL 95. Danke, Donkey Kong. Ab jetzt. Ah, jetzt bloß zwei. Boah. Miese Scheiße. Wo gehen wir da hin? Hau ab. Ja, wenigstens der Waluigi fort. Weg. Drei. Ah, nein! Ah, bleibt er stehen. Warum ist denn Dwayne so schlecht? Ich weiß es auch nicht. Eieieiei. Ah, Gott! Es liegt am Habig. Danke, danke, Habig, sag. Deswegen bin ich ja grün. Ja, klar. So ist ein abgekartetes Spiel. Oh, letzte Runde. Ich bin so traurig. Ich hab zwei Sterne gehabt und viele Münzen. Hey, ich hab im ganzen Spiel noch keinen gehabt, dann kann ich gar nicht so traurig werden. Also kann man's auch machen, dass man einfach einfach von vornherein versagen. Ja. Kalkuliertes Versagen. Dafür kann sich er jetzt keinen leisten, schön. Ja, das. Er hätt sogar zwei kriegen können, er kann sich keinen leisten, weil er ist ein richtiger Hurensohn. Ein richtiger Uhrensohn. Ich war Erster und bin Letzter. Ja, ja. Was tut der? Der muss mit dem Stern. Stern verändern. Ah. Das ist ja langweilig. Ich hab jetzt eher gemeint gehabt, dass er den Stern oft ein bisschen übers Spielfeld springt und irgendwo liegen lässt. Aber einfach nur, dass er. Dass die ganze Animation noch länger dauert zwischen den Sachen. Ja, es dauert eh alles so lang, dann hätt's zumindest kurz. Irgendwo haben sie sparen müssen. Das ist wie beim Levizia, da hat er auch irgendwo sparen müssen und hat meine Szene ausgeschnitten. Ja. Er hat sich gedacht, bevor er irgendwo spart, spart er einfach überall. Ich bin raus! Genau. Ich bin raus! Dein Zug, Joshua. Na, das mögen wir nicht. Danke, das war echt lieb, aber er ist ja mein Problem, also da wird's nicht besser davon. Das bringt mir jetzt auch nichts mehr. Leider hab ich die 20 Münzen nimmer zusammengekriegt, dass ich mir nochmal einen Stern kauf. Tausche ich einfach mit dem Platz. Leider. Leider Gottes. Du Wichser. Chat, leidet mit mir. Mit dir, ja. Leidet bitte mit mir. Soll man den Ohr nehmen, weil's nicht. Den letzten Stern hab ich versaubeutelt. Kurwa mać. Was? Penners. Sepp, jetzt rock nochmal den Laden, komm. Mit wosen? Ja, mit dem Würfeln. Du kannst 19, du musst 19. Geh zum Geist und klau dem Kani zumindest noch einen Stern, dass er nicht Erster wird. Schaut's mal, was das macht. Ich krieg so viel Bonussterne. Ich gönn dir nicht einen. Ich schau, was das macht. Das haben wir in dem Spiel schon sechsmal hergenommen, das Ding. Aber nicht um die Zeit. Du Trottel. So, wo is denn der Stern? Da oben also. Ja. Schee. Kommst du niemals hie. Da oben steht übrigens links, wie viel Veidel dass du weg bist vom Stern, gell? Ah, das sind so Informationen, die hätte ich mir gerne am Anfang gewünscht. Das sind so Informationen, die man selber eher informiert. Warum funktioniert das bei dir und bei mir nicht? Du würfelst da jetzt dreimal hintereinander Neiner und ich hab mit dem Aufladen einen Zweier gewürfelt. Ich hab nur gar nicht aufgepasst. Mit dem Aufladen aber auch schon ein paar Einser gehabt, also das ist, ich glaub, es ist einfach nur nicht der Effekt. Der Corby ist da. Wo? Im Chat. Alle gegen Corby, so, sagt er. Lies halt nicht die alten Nachrichten, Corby, ja? Lass uns doch einen neuen. Schau halt nochmal aufs Bredel, vielleicht musst du anders gehen. Okay, warte, schau mal. Schau mal nochmal schnell. Ah ja, schau her, wenn ich da jetzt links gehe. Ja, ja, und dann kommst du rechts. Jetzt hab ich noch drei. Da bist du zumindest. Aber schau, da ist ein Kleeblattfeld. Dann darf ich aufs Kleeblattfeld spekulieren. Kannst zumindest nochmal ein paar Münzen kriegen. Ich hab nur versagt, weil mir der Kani ausgesackelt hat. Vielleicht kriegst du noch mit 10 Münzen und vielleicht kriegst du noch einen Münzbonus-Stern. Oh, das wär schön. Das darf ich mir wünschen. Ich wünsch, das darf mich freuen für die. Und servus, Corby. 15 sogar schon, ja? Schön, ich mach grrr. Ja, schmeckt dir nicht, gell? Passt mir nicht so ganz, ja. Denke mir schon. Letztes Minispiel. Weißt du, was mir nicht schmeckt? Die Nüsse. Trockene Nüsse. Gott verdammt, jetzt kann ich nicht einmal. Ah. Jetzt muss ich mit diesem. Na, ich muss mit dem Kani zusammenspielen. Ah, stimmt, das ist wirklich schlimmer, das tut mir leid. Das heißt, ich kann. Alter, du hast alle Spiele mit mir gewonnen. Ja, aber nicht absichtlich. Cool. Aber weißt du was, Seppi, ich helf dir, ich verlier nämlich absichtlich, weil ich hab eh nichts mehr zum Gewinnen. Was ist das? Hauptsache, dass der Kani verliert. Ein Spieler feuert Kugeln, der andere hüpft darauf zum Ziel. Ach so. Was? Du baust praktisch eine Brücke. Aber wie? Was passiert denn da? Du hast da ein Ziel. Genau, und jetzt kannst du runner, ummi, was weiß ich, wo du hin möchtest. Ach, springt er da dann drauf? Und der andere muss ummihupfen. Da sind wir wahrscheinlich einfach grad ganz mutig zum Sein und und immer weite Distanzen. Ja. Aber was ist, wenn er es nicht schafft, dann fliegt er runner, oder? Dann fliegt er runner, ja. Ja, aber kommt man anscheinend wieder auf. Danke, Krawallmaus. Du hast uns wieder mal auf was hingewiesen, dass der Corby kein Interesse hat an die Sachen, wo er nicht dabei ist. Hallo, drückt jetzt vielleicht jeder mal Start. Was ist nur Sehnsucht? Oh Gott, ich hab Nuss verloren. Au. Wie weit kannst du denn hupfen? Oh nein, das ist behindert. Molecke. Ach, der muss ja wieder aufladen, der Teufel. Der Kanone, oder was? Mhm. Zweit, das schaff ich nicht. Ausgerutscht. Scheiß Waluigi. Der Waluigi war mein super Team. Ich weiß überhaupt nicht, warum wir nicht schon früher miteinander gespielt haben. So ein toller Typ. Stell dir vor, ich hätte ihn auf leicht eingestellt. Der ist ja menschlich voll der coole Typ, hab ich nicht gewusst vorher. Aber stell dir vor, ich hätte ihn auf leicht eingestellt, der wär jetzt 20 Mal runtergefallen. Ja, das kann so gut sein. Mit dem leichten Computer ist nicht so schön Kirschnissen. Wenn man mit So, jetzt möchte ich bitte einen Bonus. Bin jetzt auch gespannt. Drei Sterne möchte ich einfach so geschenkt haben, ohne Grund. Vielleicht? Druckt der Damm? Oh, ganz schön knistern hören die Spannung. Aha. Oh, schee, da steigt er, der Geid, da steigt er. Was ist das? And he's gone. Ah. Keine schöne Entwicklung. Das war genau der Zeitpunkt, wo ich dann ausgesackelt worden bin. Vom Waluigi und dann vom Yoshi. Schee, ich bin einfach konstant unten geblieben, mir kann nichts passieren. Münzbonus. Das ist meiner. Ja, auf den hab ich hingearbeitet. Mehr wollte ich nicht. Muss ein bissel mit Demut da in so ein Rennen gehen. Ach, hau halt auf! Ja, aber ist klar, ist das. Trödelbonus. Nimm ich. Diesen Bonus erhält ein Bummler. Das müsste doch echt einer sein, ja? Hä? Ja, schau hier. Für was ist das? Wer die wenigsten Felder zurückgelegt hat, glaub ich. Corby, wir haben nie Spaß ohne die. Ach so, gibt grad noch zwei. Das war's. Das ist aber nicht viel. Zwei Sterne. Schon ein bissel mau. Was ist mit dem Minispielstern oder? Ja, ja, genau, logisch. Oh, das kommt überraschend. Ich geh nicht raus, ne? Leckt's mich, Leute, ich geh raus. Mit so haben wir nicht wollen. Applaus für mich. Hallo. Bitte im Chat ein wenig einen Applaus. Ich hab mir echt Mühe gegeben. Ein verdientes Gesamtergebnis. Ah, die Tiles. Ich mag gar net die Tiles sehen, verpiss dich. Jetzt gibt's noch Preise, einen Einkäuferpreis, du hast einen Bowser-Felder-Preis gekriegt. Was auch immer das heißen soll. Und warum hab ich keinen Stern dafür gekriegt? Keine Ahnung. Verpiss dich doch jetzt. Aha, aha, aha. Da wenigstens ein paar Leute feiern mich. So mag ich das, so mag ich das. Immer diese verdammten bockerten Zipfeln hier. 30 Jahre, ein Weg, kalkulierte Klopfer in unter 24 Sekunden abgeschlossen. Ja, das hab ich gern gemacht. Neue Ware eingetroffen. Alter. Profi-Regeln gibt's jetzt. Da schau her. Ja, zwei Klatscher sind mir ein bissel zu wenig. Gib mir ein hartes Glied. Das ist ein bissel mau. Spielen wir mit Profi-Regeln. Geht's ab. Wir haben jetzt halt Profi-Regeln freigeschalten. Profi-Regeln? Diese Regeln sind für Spieler, die ihr strategisches Können beweisen wollen. Bitte. Ja, feile, machen wir das. Hau rein. Unterschied zu den Party-Regeln, pass auf. Bonussternenthüllung zu Beginn. Ah. Und das Start-Item. Ja, genau, wir schneiden immer. Ich brauch noch ein Getränk. Da machen wir drei Getränke. Drei Getränke. Muss ich mir jetzt einer merken, wer extra. Das mittlere ist meins, das stellst du aber auf die Seite und nimmst mir, und ich hol mir nämlich dann ein Bier. Weil du den falschen Schalter nimmst, du Depp. Du, Conny? Gleich? Hab ich dir schon gesagt, dass ich dich hasse? Stop crying. Don't cry for me, Argentina. Die nächste Runde ist jetzt übrigens mit Profi-Regeln. Was heißt das? Zum Beispiel ein Item kann gewählt werden mit dem, zum Beispiel kriegen wir jetzt alle ein Start-Item und du erfährst am Anfang, welche Bonussterne das geben wird, und dann waren noch sechs Seiten, die ich nicht lesen wollte. Ah, da kann sich jetzt jeder selber noch ein Start-Item auswählen. Was ist mit dem Chat? Warum? Oh Gott! Kriegst auch noch Applaus, du Wichser. Ja, klar. Fürs Bescheißen. Lässt sich sofort am Anfang so gucken. Okay, okay, okay. Also du kannst da jetzt noch ein Start-Item aussuchen. Kühlschrank nochmal. Na, es ist draußen am Balkon, Terrassen. Das ist. Du musst jetzt halt schnell die Leute unterhalten, weil ich geh jetzt auch noch eine. Das ist aber ISO, gell? Also das andere war am Balkon draußen, das war normales Indien. Ach so. Das kann aber schon mehrere Wochen alt sein. Das sollst du vielleicht vorher probieren. Ja, dann muss gut sein, wenn's sprudelt. Es war vorher mal still. Du musst mit die Leute reden, Geiti, sonst gängen's. Ja. Schreibt in den Chat, was ich euch verzählen soll. Ja, tolle Lebensweisheiten. Hab ich wirklich. Zum Beispiel, aber keine, wie man Mario Party spielt. Stimmt doch gar nicht, Corby. Wir haben nicht mehr Spaß ohne die. Du warst mir viel lieber wie der andere Wichser. Und Jojo, das hättest nicht unbedingt sein müssen. Das meint, vielen lieben Dank, der Herr. Bitteschön. Oh, schön. Ah, gefreut mich. Wenn wir jetzt auf dem Balkon die zumachen? Jetzt war der Moment, gell? Ja. Eine kleine Handbewegung und der Abend kann schön sein. Aber es ist wirklich ein geselliger Abend unter Freunden. Den Bekannten eliminieren. Warum winken denn die Leute so viel? Sie haben Kani applaudiert, weil er gewonnen hat. Achso, das sind Applauszeichen. Ja. Schön. Weiß ich ja, mit wem ich nimmer red. Ich hab auch schon geschimpft. Jetzt haben wir Profi-Regeln, gell, und keiner kennt's. Ja, du sollst zuerst ein Item aussuchen. Gehen wir nochmal auf die grüne Röhre, was die macht. Die zufällig, ja. Ja, aber das macht das Gleiche wie die Warpbox. Das ist das, gell? Ah, da kommst auf irgendein Feld und da ist ein Gegner auf dem Feld. Ja, das hat der Kani ausgesucht. Seppi und ich haben es jetzt nicht so ideal gefunden, aber ich find, dass es ein bissel früh ist für SPD-Wahlplakate im Wohnzimmer. Wobei, er sitzt nicht gut, weißt du, also so in der Mitte von uns zwei. Stimmt. Schon, gell? Eigentlich kennt man kaum weg. Na? Schon, oder? Aber es steht eh etwa 100 Minuten schon. Ein Bierchen? Etwa 100 Minuten. Na, danke. Na, danke. Ich hab jetzt schon ein Ding eingeschenkt. Warum seid ihr so unmännlich? Ich trink mal gern Wasser. Okay. Und ess mal druckene Nuss. Ich wollt grad sagen, warum sind wir so unmännlich? Sagt der, der uns die ekelhaften Scheißnüsse herstellt. Kann man da noch irgendwas einstellen, dass das nicht so lang dauert? Nein. Mit Deutschländern, meinst du mit die Würstel oder was? Ja, so in dem Film hat er doch, frisst er doch die, ah, ja, genau. O räudigen Würstel. O räudiger Film. Hast du den mal gegessen, als du noch Fleisch gegessen hast? Ja. Das ist furchtbar. Das ist so ein labbriger Haufen Scheiße. Wie man überhaupt auf die Deutschländer. Weißt du, warum heißt Deutschländer Deutschländer? Wird dem jetzt ins Gesicht geschissen. Hä, spielt's nicht ohne mich? Servus. Hey, ich hab gesaugt, ich glaub, dann ist halt da. Tu die Bürste jetzt weg. Ich mag mich nicht einsitzen. Das mach ich schon selber später. Brauch ich die nicht dafür. Du wechselst dann die Plattform, oder? Ja, wenn sie es dann wegsetzt, dann geh ich nochmal live. So, grüßt euch, servus, habadere. Solide 6. Ja. So mögen wir das. Bin Letzter. Fang nochmal gut an. So, was ist jetzt da schon wieder gemault worden? Der hat jetzt Renner gefunden. Sogar mein Auto ist breiter. Ja, es ist uns wurscht, wo der Stern ist, den findet man dann schon. Du Pissbacke. Ich schau mal lieber nochmal. Ja, du findest ihn dann schon. In meiner Taschen! Weniger jammern, mehr trinken. Du Bocker, die blöde Hurensau. Korbi, spiel du das nächste Mal wieder mit, du bockst nicht so viel. Du akzeptierst einfach, dass du scheiße bist. Nein, wir haben schon ausgemacht, wir spielen das nächste Mal einfach zu dritt ohne die. Soll ich euch dann ausleihen praktisch, das Spiel? Ja, bitte. Kann ich mir wohl mal ohne die spielen, kannst du es uns leihen? Wir hätten ja gern Spaß. Und bei den Profiregeln sind's immer 12 Runden. À 100 Stunden. Leck mich, fahr mit dem Auto Rennen jetzt auch noch. Bin begeistert. Das ist so innovativ. Brutal. Oh, leck. Boah, leck. Alter. Boah. Hast du gesehen, was gerade passiert ist? Nein, nix. Wie funktioniert das, dass es dann 100 Minuten geht? Weiß nicht. Keine Ahnung. Aber das werden sie uns bestimmt mit einem Haufen Zwischensequenzen zeigen. Ich hoff's einmal. Haha, ist er dumm. Nein, er ist gerade vorwärts gekommen. Aber er hat Sterndal gesehen. Schön, ich mach einen Burnout. Alter, krass. Jojo hat sich einen neuen Namen zugelegt, jetzt ist er kein hartes Glied mehr, sondern ein schlaffes Glied. Ist der Blöder vom Fach gemacht, der garantiert. Ja, zuerst hat er geheißen, mein hartes und jetzt dein schlaffes. Hochintelligent, wow. Jetzt ist Michi TV ist dabei. Servus, Michi TV. Gut. Du bist einfach der Treue, gell? Da schau hier, schau mal. Also Drogen und Autofahren halt jetzt nicht für gut. Drogen und Autofahren? Ja. Naja. Ja. Ja, wer frei von Fehlern is, wer für den ersten Stern. Hoppala, ich hab gegen das Mikro gehaut. Also ich bin. Boah, schie, wie das, das sollt ma nur noch spielen, das is richtig schnell, das Spiel. Das is fast wie F-Zero. Bolidenkatapult. Ja, schau hier. Fort is er. Fort is er, der Teufel. So, schauen wir mal, was das da wird. Es is auf alle Fälle schon mal schneller gegangen, die Runden, ja? Hoffentlich bleibt es so. Was nehmen wir? Nimm das Knisterblitz-Karussell. Schließ mich Waluigi, weil is nämlich der beste Mann am Platz. Ich geh in den Picknickkorb. Ja! Hallo? Was muss man da tun? Bewegen und springen. Oh, bewegen hasse ich voll. Kann man da nur drüber springen oder kann man da zwischendurch? Ah, nein. Nein, nur drüber. Wow, wie soll denn das gehen? Okay. Ich hab's verstanden. Ja. Schauen wir mal. Wo is der Bab, oder? Wer is der Bab? Sag uns sofort, wer der Bab is. Sag's mir jetzt, aber ich rast aus. Warum hasst du die so? Aber echt, ey. Was? Da vorne is auch Strom! Ha, fick dich doch! Bist du raus? Ja, ich schau zu. Is das schön. Das Spiel is nicht so meins. Also pass auf, nicht so weit vor, da vorne is auch ein Stromsepp. Alle. Der is mir zum Verhängnis geworden. Alter! Hau ab! Unangenehmer Typ. Beim Nintendo 64 war's immer geil, wenn du etwa dann heimlich einen Controller ausgesteckt hast. Schad, dass das nimmer geht. Scheiß Technik. Die einer mir so, warum hasst die der Bab? Was is mit dem? Und der Korbi schreibt eine, der Bab hat einen guten Geschmack. Korbi findet immer die richtigen Worte, wenn wir's mir nicht finden. Oh, jetzt geht's ab. Na, Mann! Tut mir leid, Seppi. Ah, Gratulation, Hodirello. Freut mich. Hätt's schlimmer erwischen können. Mit mir oder mit dem Waluigi? Martin heißt der. Dahingestellt. Martin heißt der, glaub ich, haben wir reingestimmt. Heut, oder wie? Aber wir kennen ihn nicht persönlich, oder? Ich kenn keinen Martin. Schön, doch, ich kenn einige Martins. Fang wieder so wie letztes Mal. Ich start gut voran. Und irgendwann hat der Kani genügend Münzen, dass man irgendwas klauen kann. Ja, du weißt so, wie heißt das? Hochmut kommt vor dem Fall. Sich gefreut, der Yoshi. Du wirst wieder bei mir umeinander grapschen musst, du Arsch. Hä? Zwei, da drück ich nicht mehr aufs Gas für den Zweiten. Wir kommen im Laden. Sollen wir noch mal was lesen? Bitte. Was haben wir da jetzt? Das sind die dunkle Würfel? Vier Würfel und dann Vollgas, du hältst, ne? Alter, das hört sich krass an, das kaufe ich. So, und das kostet? Denk ich mal geschaut. 12. Wow. Eine hast du noch. Was sind jetzt vier Würfel oder was? Das ist mein Glückstal. Kann er viermal zwei würfeln. Für den Zwölfer. Das ist aber eigentlich voll in Ordnung. Und du fährst Vollgas durch und bleibst nur bei Weggabelungen stehen. Das war mir wichtig, dass ich Vollgas geben kann. Es sind keine Kinder auf der Fahrbahn. Rentiert sich nicht. Ich wollte gerade sagen, dann bleib ich stehen. Mike wird's grad wieder abbeideln. Komm, ja. Wir haben ihn einmal erwähnt. An Martin haben wir mal erwähnt. Kann sein, aber ich kann mich nicht dran erinnern, aber wenn's nur stolz gemacht hat, dann freut mich das natürlich sehr. Sagst du ihm einen schönen Gruß am Mortel. Wie alt bist du eigentlich? Darfst du uns schon zuschauen? Korbi darf eigentlich noch nicht zuschauen, der ist jetzt aber zu jung. Mach das auch. Kann man uns gegenseitig am Kinn so spielen. So. Wenn du dein Board hältst, gell? Und das war gar nicht so schlimm, wie wir es vorgestellt haben. Nein, ich war jetzt so ein leicht gutes Gefühl in die Hose gekriegt. Was passiert jetzt schon wieder? Oh! Wieder. Ei, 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 ei. Stark. Auf einmal ist da richtig Schmackes dahinter, gell? Das ist ein deutlich besseres Brett. Wo ist denn jetzt überhaupt der Stern? Ich glaub, der ist ganz oben. 15 ist er, aber der Bab hat's erlaubt. Frage wiederholt sich, warum hasst er dich so? Hallo, sei Papa hat einen begnadeten Geschmack. Fast wie ich. Was ist das? Schatztaucher. Ich glaub, da kannst Münzen sammeln. Also das, wenn's das ist, ja, das hat's am Nintendo 64 schon gegeben. Das hat's in Mario Party 1 und 2 schon gegeben. Ach. Fettsack, hey, verpiss dich. Ah! Hauptsach, dass die stundenlang umeinander beidelt, ach, leck mich doch. Das wird jetzt interessant. Hat mich wieder der Blubber erwischt. Uff, da haben wir aber langsam mit der fetten Kistengrütze. Geh auf die Seiten! Ah, okay, komm, hau ab. Jetzt hab ich mir Luigi abgezogen, den Hurensohn. Verpiss dich, Blub! Wichs-Blubber. Jetzt bin ich gleich aufgekommen. Ich dreh komplett durch. So, weg mit euch. Weg mit euch, hab ich gesagt. Hau ab! Wichs. Da ist nichts mehr. Puh. Ah, schon wieder sehr solide. Aber es ist schön, dass der Papa erlaubt, weißt du, da ist wirklich noch, da ist noch einer, der schaut auf seine Kinder, was die für einen Scheißdreck im Fernsehen anschauen. Ich hätte das zwar nicht erlaubt, aber okay. Hätte ich lieber gesagt, geh auf Pornhub, das ist was Gescheites. Bei Prime gibt's doch immer oben die Warnungen, was alles drin ist, weil ja. Das ist vulgäre Sprache. Also was können wir alles absegnen? Alkoholkonsum? Vulgäre Sprache, Alkohol, Rauchen. Hässliche Leute. Und ja gut, Raucher darf man ja nicht vor der Kamera, das ist ja dann wurscht. Und das ist ja offensichtlich Wasser. Ja, und das ist Karamalz. Ist richtig gut kalt. Ist so kalt, dass du nichts schmeckst. Ah, jetzt hau ich gleich die vier Würfel rein. Hau's rein. Die hau ich jetzt. Geh mal gleich all in. Falle geh ich all in. Oh, schön, schön hin. Bin so aufgeregt. Kaboom! Ja! Jawohl! Kaboom! Oh. Kaboom! Fuck! Und kaboom! Ja, boom! So. 32. Da hat sie durch, Mann. Was mir aber nichts bringt, weil ich mir den Stern nicht leisten kann. Ja. Naja, mir ist ja wurscht, mir geht's nur um den Spaß. Hast du jetzt schon gesehen, wo du landest? Ja, da bin ich ja hin. Auf dem Bowser-Feld. Ja. Gut. Jetzt geh ja, Browser. Na, weil du selber nicht mehr weißt. So, was haben wir denn jetzt? Du saugst einen Stern, du gibst einen Stern ab, ein Stern verabschiedet sich, du verlierst einen Stern, du bist ein Stern ärmer. Ja, super, du hast noch nicht einmal einen Stern. Ha! Was ist denn das für ein Scheißdreck? Her damit, zack, sagt er, soll das ein Witz sein? Die Hälfte meiner Münzen. Wow. Naja. Was hat's mit den Sticker auf sich? Keine Ahnung. Kauft mir Supersticker. Kauft endlich Supersticker. Korbi gefällt das. Wir wissen leider nicht, was das ist. Na. Wie funktionieren eigentlich die Dinger da? Draufdrücken. Geht doch nicht. Doch. Da können wir ganz viel. Ah, okay. Oh, du hast auch vier Würfel. Hau's rein, Kim. Noch nicht. Warum? Ich mein, wir gehen all in in dem Spiel jetzt. Noch gar nicht so weit. Schön. Schöner Einser. Drei Münzen. So, schön, schön unterm Radar. Ja, ja. Und dann kommt's aber von hinten einer. Bumm! Ja. Ich zieh gleich mit dir. Dann mach ich jetzt noch einen. Aber das ist wieder der Raser, oder? Oder ist das Scheiß die, scheiß die wieder. Scheiß denn du dann? Gnedelwurzler hat 2 Euro einen Supersticker gekauft. Was? Alter, 2 Euro? Geil! Alter. Man kann ihm. Du hast das Geld gegeben, oder wie? Alter. Krass. Sieh mal, Krawallmaus macht nichts, was dem Korbi gefällt. Korbi hat zu mir mal gesagt, dass die Supersticker der größte Scheiß auf der Welt sind. Fast so wie Harry Potter. Nee, stimmt, nicht so viel flirten, der Korbi ist verheiratet. Probieren wir ein neues, oder? Also ich hab jetzt schon auf ein neues gedrückt. Ja, der Waluigi nimmt wieder das gleiche wie vorher. Der ist so ein Wichser. Der ist sehr konservativ. Ja, aber ist klar, war's wieder. Conny, du bist der geilste, stärkste Mensch. Was, was, was? Gibt's Herzl dafür, da gibt's Herzl. Ist das Dings? Keine Ahnung, kenn ich nicht. Ja, weil Ariadne, ist das nicht Ariane! Erstes Mal Berlin, 16 Jahre. 15 Jahre? Hallo, druckt's mir alle. Was? Achso, ich bin ja allaa, was muss ich tun? Du musst uns auf den Sack gehen. Ah, okay. Buchstäblich. Ah, okay, der Kani kann uns auch von der Platte werfen. Ja. Krawallmaus ist auch verheiratet. Ja gut, dann gleicht sich's aus, dann kennst du doch rummachen, ist zwar. Fahren wir noch mehr Runden, oder wie? Weil jetzt gehen nämlich die Spielrunden an sich so schnell. Jetzt müssen wir irgendwie wieder reinholen. Erstmal weg mit dem Waluigi, weil der regt mich sowieso auf. Ah, die kommt dann wieder. Ja, was für Oh, fuck. Ich mehr irgendwie ein bissel schneller. Hallo, ich bin auf. Sollst vielleicht nicht so fett sein, dann wird's schneller. Ja, aber ein Fettsack auf dem Wasser ist eigentlich optimal. Hau ab! Ich hasse dich so voll. Aber du kommst ja wieder, also alles gut. Ja, aber ich kann dich nicht überholen. Ja, das ist irgendwie voll behindert, ich komm auch nicht voran. Nervt mich voll. Das ist ein dummes Spiel gewesen. Ja, das war jetzt nicht so cool, ne? Ja. Nein, nein, nein. Verkuppelt man mich jetzt grad Krawallmaus mit dem Korbi, oder? Aber das ist doch. Ja, du, Krawallmaus, du bist doch mit dem Sesselpupser zusammen, oder? Verheiratet. Oder ist das deine Affäre, oder wie läuft jetzt das? Ich kenn mich nicht mehr aus. Es sitzt sogar neben. Ist es? Ja, natürlich ist es. Die Frau hat halt Geschmack. Nein, ein Scheißdreck. Ich nehm alles zurück, was ich gesagt hab. Ich hab's echt gern mögen, aber nach dem Kommentar jetzt unten durch, ist vorbei. Sie hört uns nicht. Sie hört uns nicht? Nein. Wirklich nicht? Nein, weil die hat selber gerade Sitzung am Scheißhaus. Also sie hat das jetzt einfach so nebenbei geschrieben, oder? Ja, ja, genau. Einfach pauschal, weil es halt einfach was. Nach dem Spiel kündige ich die Freundschaft. Ich entfolge gleich auf Instagram. Pum! Bam, Alter! Zehner ins Arschloch rein. Stark. Niu, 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 niu. Was gibt's bei ihm? 10 Münzen krieg ich. Gut. Also wenn man Runden gefahren ist, kriegst du auch 10 Münzen. Geh nicht über los. Gehst du in den Knast. Korbi, ich weiß schon, sollte man nicht so öffentlich machen im Chat, das doch, ja. Ich kann's einfach nicht lowen. Druck einmal, tu was! Hallo, ich muss grad die Liebesgeschichte da mitschauen. Ja, jetzt hab ich drei Würfel. Hättest du einmal gehalten, hätt ich's nicht gehabt. Hoffentlich würfelst du nur eins. Ich bin dran. Das ist schön. Jetzt hau die Vierer rein. Traust du wieder nicht? Mein Gott, ne. Weil du störst mich voll, das ist grad voll die Romantik da im Chat. Seppi, dir ist schon klar, dass du keine Items mehr aufnehmen kannst, weil du voll bist, oder? Du sollst vielleicht einmal eins von deinen. Nein, ich bin jetzt ganz zufrieden mit der Auswahl, die ich da hab. Halte sie in Ehren. Ich tät rechts fahren, dann kommst du zum Items. Sepp. Nein. Warum nicht? Ja, weil er eh schon zum Stern möcht. Also glaubst du jetzt doch, dass du automatisch wieder zum Stern gelotst wirst? Ich glaub dir gar nichts. Warum nicht? Weiß ich nicht. Erfahrung? Schön, wenn der Korbi endlich mal ein Groupie abkriegt. Verdammte Scheiße. Ich sitz mir jetzt ein bissel homosexuell her, vielleicht geht irgendein Typ um. Der komische Jojo, wie der heißt, der steht doch auf sowas. Was? Ui. Okay. Ist ja diesmal, das haben sie auch gern, oh, leck, voll wokifiziert. Es sagt jetzt eine Frau und sonst, glaub ich, hat's immer ein Mann gesagt. Krass. Oh, ich möchte das hinten mit der Kugel haben, das ist voll Indiana Jones mäßig. Der Elon ist auf 180. Der geile Scheiß Elon Musk. Absolute Redefreiheit auf X und dann an Stephen King ausgebockt, weil er gesagt hat, dass er die First Lady von Trump ist. Der ist jetzt auf Threads, gell, der King? Ja. Und es gibt ja anscheinend noch so eine Plattform, die heißt irgendwie Bluesky oder so. Ja, ja, das ist vom Twitter-Erfinder. Ah, okay. Wir haben mal jemanden Neues im Chat. Wen? Wer ist da? Neverland. Ja, der Lukas, habe die Ehre. Grüezi Gott. Jetzt machst du mir die Serie schmackhaft. Welche Serie? Also, Harry Potter Serie, die haben da immer noch Unterhaltung. Zu wenig gescheit geübt. Kann man springen? Ja, kann man springen. Aber anscheinend auf keinen Haufe. Das ist ein bissel mau. Ich tät dich ja gern wieder schlagen. Passiert da mal irgendwas? Ah! Kurz hängen geblieben. Mario lehnt sich schon zurück. Hey! Bin voll draufgelandet. Das wird jetzt. Ja. Geht's eigentlich darum, wer Erster wird oder nur, dass man durchkommt? Ich hab keine Ahnung. Ich ja nicht. Ah, ich hab's gefunden. Nein, jetzt hat mich irgendjemand geschubst. Ich versteh das ganze Spiel noch nicht. Da oben sind immer Flap-Flaps, da musst du aufpassen. Zu Batz. Zu Bert. Das war höchst spannend, das Spiel. Ja, wirklich. Birdman! Ah, nein, das ist der, ich hab gemeint, dass der Sesselberger der Krawallmaus immer ist. Jetzt müssen sie aufhören. Schad. Hallo Mann, hallo Frau. Did you just assume his gender? Du hast ein Kompliment für das T-Shirt gekriegt. Von wem? Kani, das Shirt gefällt mir. Ja, ich hätt noch ein anderes Shirt für dich, aber du möchtest es ja nicht haben. Oh, die Rosalina ist da. Geil, Alter. Die hat sicher richtig, Warte mal, die hat sicher ein richtig schönes rosa Innenfutter. Was? Du bist so ekelhaft, ja. Das sagt doch der Name schon. Okay. Philipp ist auch da, seit wann ist denn der da? Einfach eingeschliehen. Ah ja, dann Penninger Eierlikör hat er sich jetzt geholt. Das ist ein guter. So könnt ich da mir auch wieder mal genehmigen. Schau, wie er sich gefreut hat, Yoshi, wie er spackelt. Ja. Drei Einser. Pusten. Flipp halt nicht schon wieder so aus. Hey, ich hab alles dafür da, dass ich Einser würfel, gell? Was hast du im Angebot? Was ist eigentlich das da? Erhöhen. Was, ausverkauft? Was ist das da? Wo ist denn die goldene Röhre? Die, glaub ich, gibt's erst ab der Hälfte von die Runden. Wow! Ah. Kauf ich ein, hab ich noch Geld. Ja. Her damit. Geil, geil. Das beste Spiel aller Zeiten. Was war denn das noch? Keine Ahnung, einfach BAM! Das Mario Party Teil hier jetzt eigentlich besser als die vorigen zwei? Na, also überhaupt nicht. Das Superstar ist das Beste von den drei, die es jetzt da gibt, weil's auch einfach schneller geht. Die Runden geht zwar jetzt verhältnismäßig schnell, aber die, die wir davor gespielt haben, das ist wieder so unnötig in die Länge gezogen mit unnötige lange Sequenzen dazwischen und so, das ist einfach nervig. Schwammerl. Nice. Sieht nicht so aus, als hätten Spaß. Die lachen nur wegen dem Alk. Hey, so viel haben wir noch gar nicht getrunken. Ah, ist das kalt. Krieg ich Halsweh morgen. Muss ich nur mehr einrauchen. Geil, weil ich bin genau hinter der Rosalia. Ah Gott. Rosalina. Rosalina. Mit dem schönen, weißt du. Was denn? Ja, die Couch, also wir haben jetzt vorher, was haben wir vorher für eine gespielt? Irgendwie so ein Strandlevel. Was ist denn? Und das war ziemlich langweilig, also ziemlich. Hat das schon einer von euch zwei ausprobiert? Nein. Nein. Das war ziemlich lahm. Probieren wir jetzt mal, was macht das? Kann man den Corby bannen, der flirtet mit meiner Frau. Ich muss sagen, die Frau hat da angefangen, gell? Der Corby ist nur drauf eingestiegen. Ja. Weil der Corby mit seiner Ehe nicht so zufrieden ist, hab ich gehört. Ah, okay. Was ist denn die da? Umlackiert auch, oder war das schon die ganze Zeit gleich? Nein, schick, schick. Krass. Nein, du hast ja drei Itemfelder und du kannst für 10 Münzen deine Items auffüllen lassen. Dann kriegst du halt zwei. Also zufällige, oder wie? Genau, du kriegst halt dann zufällige Items, ja, dass du bravo, voll bist. Bravo, sag ich schon. Jetzt krieg ich doch keins mehr. Also für. Hab ich schon, geht das überhaupt? Stimmt. Jetzt flirten beide mit dem Corby. Ich glaub, die wollen einen Dreier. Ja, die Symptome verdichten sich. Aber hallo. Es is nur die Frage, ob se en Korbi alloa wollen oder aa sein Hund dabei haben wollen. Campino. Ich bin auf alle Fälle für Rote Rakete. Korbi wird wieder ausflippen. Korbi wird daheim schon grad en Campino trinken. Was is das für ein Scheiß? I don't know. Köstliche Nüsschen. Köstliche vor allem, köstliche Nüsschen. Lenken. Seitlich neigen und. Na, nicht schon wieder. Mir san immer sauber zu wenig Schüttelspiele. Ja, und viel zu wenig, wo man richtig gegenanner kämpfen kann. Das is voll gegenanner. Ja, so wie mit auf der Kugel rollen und so, ja, so genau. Früher die guten Sachen halt. Hallo, Start! Hab ich schon längst druck. Ja, ich mein, eben da den Sau. Nein, mi kannst nicht mehr. Noch nie nicht. Scheiß ihm auf. Hau ab, Luigi, du Waluigi, du Schweinepriester. Boah, das war eng. Ah, hat er mich schon. Der Stromer. Der Bildschirm is mir zu lang. Ja, genau! Was war denn jetzt das? Ah, zweimal, wenn du erwischt wirst, dann bist du weg. Na! Na, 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 na. Schau nur den Deppen, fall wieder ganz runter. Flieg jetzt ein, du Trottel! Feige Sau, Kim. Und Yeah. Boah, Kim, das war doch Absicht, du Behinderter. Wird der wieder cool dastehen für uns. Warum hat er gewonnen? Ja, also ja, weil er länger durchgehalten hat. Er war nicht im Ziel. Das ist wie beim Mausen. Grad umdreht. Und Korbi eskaliert ein wenig. Ja, das ist schon wieder fetter Münzen sammeln. Habt ihr aufgepasst, für welche Selbstverständlich. Bonusitäten man Sterne kriegt? Ich weiß, aber ich sag's euch nicht. Ich weiß nicht. Ich weiß schon. Du bist ein Lügenbaron. Doch, ich weiß wirklich. Nein, weiß nicht. Doch. Nein. Ich kann dir dann, wenn's klar ist, sagen, wer ihn kriegt. Bevor es jemand, muss das gesagt haben. Bevor es jemand, kann ich dir sagen, wer ihn kriegt, weil ich mitzähl. Ich hass die so viel. Darfst nicht so viel drüber, darfst nicht so viel maulen, darfst du nicht abkriegen. Ich krieg's deswegen ab, weil ich die einzige Konkurrenz bin, die du hast. Weil das Hey! Wann kommt diese Schärfe? Ich und der Seppi haben eigentlich ein Münzbattle. Eigentlich ist der Seppi derjenige, der mir hier einen Rang abläuft. Ich spiel immer noch auf Münzen. Nein, weil ich hab 86 Münzen, ich hab am meisten. Noch. Noch, ja. Ja, bis wieder irgendeiner zum Geist kommt. Gibt's überhaupt einen Geist? Hat schon einer gesehen? Nein, es gibt in dem Level keinen Geist. So. Jetzt gib ein bissel Gas da. Brumm, brumm. Jetzt ist ja Achterbahn. Und Seppi, das war nicht an der Leistung gemeint, sondern nur, weil du selber gesagt hast, du möchtest unterm Radar bleiben, damit du nicht zum Opfer wirst. Ah, hab ich das so gesagt? Ich weiß nicht. Also fetzt er davor schon an. Das ist einmal fetzt das wirklich davor? 31. Aber ich weiß noch nicht genau, wo ich hinfetz. Ja, auf alle Fälle langt's nicht, dass du zum Sterni kommst. Ui, da wird mir schwindelig. Bist jetzt du an der Rosalie vorbeigefahren, ohne mitzunehmen, weil du zu schnell drauf warst? Wahrscheinlich. Ja, wenn du den hast, dann bleibst du nur an die Kreuzungen stehen. Naja. Einfach die hübsche Blondine am Straßenrand ignoriert. Bleifuß wieder durchgesetzt. Ich darf keine Anhalter mitnehmen, dann hast du vor allem irgend so eine Junkie-Tussi, die im Auto sitzt wie ich damals. Ja. Was? Ja, aber ich bin heimgefahren von Dingolfing und dann ist so eine am Rand gestanden, die mitfahren wollte. Dann haben wir gedacht, von der Weiden, okay, das Gestell schaut nicht so schlecht aus, die muss mit. Und man dachte, das ist halt immer so Porno-Ausgangsszene. Ja, so fangen bestimmt die Filme an. Genau. Und dann sitzt sie sich ein und denkt so, erstens hat's gestungen, zweitens hat's der faule Zähne gehabt, drittens war sie eine Junkie, die irgendwie von Mengkofen abgehauen ist, Mainkofen. Und hat mir dann die ganze irgendeinen Sulm verzählt und ja, am Schluss hat's mir noch Kippen abgeschnorrt und hab ich's ausgelassen. Ich hab mal so einen komischen Zimmerer mitgenommen, der da. Geil. Holz war? Ja, genau. Boah, leck, hat der gerasselt. Ich hab einmal einen Der war schon ziemlich lang unterwegs. Ich hab einen mitgenommen, der ist von Hamburg, von Wacken heimtrampt. Alter. Und den hab ich auf Höhe Landau, ist der an der 20er gestanden und dann ist er eingestiegen und der hat auch gestungen, als hätte der sämtliche Körperflüssigkeiten, die man verlieren kann, in sein Gewand reinlassen. Ah, leck. Und sag ich, wo kommst du denn her? Ah, er trampt grad von Hamburg heim, weil seine Leute hat er alle verloren und die sind dann heimgefahren ohne ihn. Ist das mies. Also, wo musst du denn hin? Ja, irgendwo hinter Straubing. So, ja, das passt, bis auf Straubing muss ich, dann kann ich die mitnehmen. Ja, ziemlich eindeutig. Spitzhackensprint. Ah, endlich wieder mal schütteln. Juhu. Oh Gott, na. Finally. Tatsächlich. Das geht ab, Alter, ich bin ein guter Wichser. Ich wollt grad sagen, da verlier ich sowieso. Ich bin der einzige Single, Alter, ich muss ja wichsen können. Oh, yeah. Ich bin irgendwo drin hängen geblieben. Ja, ich verlier eindeutig gegen dich. Ah, leck mich. Alter, das ist ein Wahnsinn. Puh, das sagen alle Weiber auch zu mir. Flotter, wenn du beim Wichsen zuschauen bist, oder was? Nein, an sich halt, wenn ich gekommen bin. Läuft der Stream noch? Ja, ja. Er ist nur ein bissel hinten noch. Na, weil sie bei mir aufgehängt gehabt hat. Kurwa mać. Das ist ja der Wichsmuskel. Also, okay, verstanden. Gegen die Wichsspiele hab ich einfach automatisch verloren. Ja, ist leider. Auch wenn's Ruppel die Katz war, da bin ich ja brutal. Wie ein DJ. Das Minkweiber. Ja, genau. Fangen dann an, wenn wir so ein Spiel hätten, dann mach ich, Bis er gliert, oder? Wenn so ein Spiel kommt, was machen wir, dann rotze ich auf den Controller auf. Jetzt geht's ab. Oh Gott, oh Gott. Du bist dran! Ah! Komm hier, du. Was ist denn das eigentlich da? Einkaufshandy. Ach, da kannst du irgendwie gleich Items einkaufen, ohne dass dann. Online-Shopping. Ja, genau, das ist praktisch Amazon. Schön in der Mitte bleiben. Ganz unauffällig fahr ich da durch. Angenehm. Was ist eigentlich mit dem Rest? Grad einer kauft einen Supersticker, die anderen sind lauter knickere Pissbacken, oder was? Kotzt mir die an. Ihr kriegt die Kohle dann überhaupt eh so, oder? Nein, die kriegt alle YouTube. Kriegt alles YouTube? Nein, keine Ahnung. Wahrscheinlich, ich hoffe mal, das war direkt der Schmarrn. Kauft mir alle Sticker, damit wir wissen, ob wir das Geld gekriegt haben. Nehmt ruhig Beträge im hohen dreistelligen Bereich. Ja, also einfach zum Ausprobieren. Weil sonst ist das nämlich mit der Steuer und so weiter, dann sehen wir nichts. Also es muss wirklich dreistellig sein. Pro Person. Pro Finger. Ah. Toll. Das ist jetzt gut oder schlecht? Fein nix. Auch nix. Ich hoff, der Chat ist grad so ruhig, weil sie sich alle grad Supersticker kaufen. Die googeln jetzt alle, wie das geht. Googeln jetzt alle, wie sie uns blockieren können, glaub ich. Penners. Da. Hey, wow, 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 wow. Ist das dreistellig? Geiler Mat, Philipp. Philipp mögen wir. Gehen wir doch mal ins Kino mit zwei, glaub ich. Ist jetzt echt, ich war jetzt echt einmal schuldig. Ich schick ganz viel Herzerl. Piu, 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 piu. Bin der Herzerl-Schießer. Wie kann ich Karten anschauen? Da jetzt scheinbar gar nicht mehr. Doch, Brett ansehen beim linken. Auf B. Hä? Warum haben da zwei Stück? Ach, da war er vorher und da ist er jetzt, oder was? Scheinbar zeigt er den alten auch noch. Das hab ich beim letzten Brettel auch schon verwirrt, das war auch schon so. Verwirrt. Der hat auf alle Fälle Münzen nehmen, was man hat, hat man. Wie viel hast du nicht lang? Die musst du irgendwann hernehmen. Ja. Stop it, Wind. Ja, das ist jetzt mal gut. Das ist optimal. Dreistellig gibt's nicht, nur 50 Euronen, sagt der Philipp. Okay, dann frag ich mich, warum's ein Zehner geworden ist. Da rechts, das schaut nach etwas aus, wo wir uns battlen. Okay, dann nehmen wir das. Der Weg ist das Ziel, alles klar. Das ist mein Lebensmotto. Don Filippo. Was machen wir? Ah. Verhindern, dass er trifft, oder? Ja. Erzielt der Einzelspieler 100 Punkte, geht der Sieg an ihn. Schafft der nie. Weil er ein Hurensohn ist. Du Wichser. 10 Punkte, die sollst haben, du Arschloch. Ha! Das ist doch voll einfach. Ja, weil er so scheiße ist. Boah, leck, jetzt hat er mich fast verarscht. Haha. Jetzt ist mir der Controller aus dem Ding geflogen. Jetzt wollt ich auf Zeit spielen. Oh, was ist mit dir? Ein 30er gibt er ihm. Unfassbar. Geil, wir gehören einfach zusammen, das weißt du schon, oder? Oh. So dumm, der Waluigi. Hast du Wichsmuskel gezehrt, oder was? Nein, oder hast du was am Computer mit deiner winzig kleinen Maus gemacht? Für meine zarten Hebammenfinger ist groß genug. Zarte Händchen. Ist gut, ich kann immer, wenn was in Ritzen reinfällt, kann ich immer rausgehen, weil ich zarte Fingerchen hab. Echt? Bei fünf Runden ist der Endspurt. Jo. Und ab jetzt müsste es die goldene Röhre geben. Glaube ich zumindest. 128 Münzen. Soll's uns nicht voll. Wir machen mal Learning by Doing. Scheiß Toad Wart. Offensichtlich. Na, verdammt! Verdammt! Ich hab so einen guten Plan gehabt. Ich hab so einen guten Plan gehabt. Jetzt verpisst dich, Alter. Völlig verhurt, die Frau. Völlig verhurt. Oh, ein Duell. Und der scheiß so mit Gender. Der hat da jetzt den Schwammerl, den schlechten Würfel aufgeworfen, ne? Ist nicht nett. Schau mal rein in den Shop, weil wissen wir, ob wir jetzt die goldene Bumsbude da haben. Ach so, sagen wir uns nicht, was zur Auswahl steht. Du hast dich vorher drüber aufgeregt, dass du nicht so viele Extra-Szenen sehen willst. Ja, aber wenn ich es einmal sehen möchte, dann geht's nicht, weißt du schon. Dein Zug, Yoshi. Und kaboom! Solide 2. Oh, wow, wow. Ah, wie viel haben wir? Du hast 128, natürlich nehme ich deine. Hättest deine irgendwann wieder nur zwei gehabt hätten. Du sollst gerade aufhören, dass du umeinander bimst. Das ist wie in der Schule. Die haben mehr einen Druck geholt, damit du das abblocken kannst. Nein, weil da, wir haben ja jetzt in diesem Spezial. Also, da geht das nicht mehr. Ja, das ist da gestanden, gratis 15. Also du hast jetzt einfach klauen können, ohne Geld auszugeben, und hast noch 15. Warum ist der Sterne gratis? Oh Gott, das wird jetzt eh nichts bringen, weil es Nulpen alle keine Sterne haben. Oh Gott, ich hasse die so unendlich. Hallo, du hast immer noch 113 Münzen. Ja, weil ich einfach ein guter Spieler bin. Du bist einfach ein Sparfuchs, musst du sagen. Na? Seppi, hast du schon Life is Strange Double Exposure gespielt? Ich hab gestern angefangen, das ist wunderschön. Nein, hab ich leider noch nicht. Das haben wir für Weihnachtsurlaub aufgehoben. Hast du die vorherigen Teile gespielt? Den ersten Teil, und der, auf dem basiert's ja, also geht's ja weiter. Ach so, der zweite ist es dann. Das sind andere Geschichten dann. Mit anderen Figuren auch, oder was? Genau. Ah. Aber der erste ist fantastisch. Ja, das hab ich schon oft gehört, dass es so gut ist, aber. Beim zweiten hab ich jetzt gehört, dass da die Story irgendwann ein bisschen nachlassen soll. Aber ich bin trotzdem gespannt. Also, möchtest du den zweiten und den dritten jetzt im Urlaub durchhauen, oder? Nein, den zweiten und die spiel ich gar nicht. Also, ich spiel nur den neueren. Weil das ist ja quasi dann der zweite Teil von ihrer Geschichte. Also gibt's da praktisch den ersten Teil, dann jetzt, der den ersten Teil vorsetzt, aber noch zwei andere, oder? Ja, genau, das ist wie so eine Anthology-Reihe. Ah, okay. Ja! Ehrlich jetzt, du Schwanz. Hast du ein Glück. Und da möchtest du dich noch beschweren. Sei doch einfach stark. Unglaublich. Unglaublich. Yeah. Das muss ein schönes Gefühl sein. So hast du das ganze Spiel noch nicht gehabt, gell? Warte, wie schön das Gefühl ist, wenn du es einem wegnehmen kannst. Wenn wir gerade gesehen haben, gibt es einen Geist, du musst schauen, dass du immer 50 Münzen parat hast. Ja, die Münzen hab ich immer irgendwie. Ja, das passt schon so. Das Prequel Before the Storm. Ja, genau, das gibt's ja noch. Ah, das hab ich ja sogar auf einem Tablet, hab ich letztes Mal gesehen. Jetzt bumst ma ihn weg, den Seppi. Ey, und mit dem Platzerl, da kommen wir es Weihnachten um auf die Platzerl. Genau. Nein, geht weiter. Hallo, es ist Weihnachten, hab ich gesagt. Nein, das in der Mitte haben wir schon gehabt. Ja. Machen wir 50-50. Okay. Ja, Weihnachten, Weihnachten, Weihnachten. Hu, hu. Okay, Spin-off gibt's auch noch, True Colors. Form ausstechen. How does this work? Hä? Was? Muss ich da. Hä? Ah, okay. Du gibst Formen vor und jeder von uns hat eine Form und müssen mer halt dann immer das Gleiche machen wie du. So, das hat's aa schon allweil gegeben, gell? Ja. Damit is halt. Ich kapier das Spiel net. Ach so, na, du hast, jetzt pass auf, ich hab en Stern, jetzt muss der Waluigi, jetzt muss ich wieder. So geht's, jetzt musst du. Waluigi, ich, du. Ah, okay. Du. Ach so. Der kann ja nur verlieren. Ich hab keine Ahnung, wie's bei ihm rumlauft. Ich check das aa net. Irgendwie hat's geheißen, du musst alle drei, genau, du musst alle drei Formen benutzen. Naja. Naja. Haben wir ja mal gewonnen. Bissel unfair. Nee, ich fand's jetzt ganz kommod eigentlich. Nein, ich find es tatsächlich Wir haben jetzt so einen Computer halt auch dabei gehabt, das war ja ein bissel schlecht. Ja gut, das ist natürlich scheiße. Der hat uns schon ein bissel eingeschissen, muss ich sagen. Sonst hätten wir schon 70 gehabt oder so. Was ist da los bei Teil 2, Philipp? Warum ist der übertrieben? Was der Philipp sagt. Corby fragt, warum der Stream eigentlich Viva la Deathmatch heißt. Ja, hallo, weil es hier offensichtlich. Wollt grad sagen, das ist eine dumme Frage, Corby. Das hat er privat grad geschrieben im WhatsApp. So, hat er sich nicht getraut, dass er es in den Chat reinschreibt. Chaosflitzer. Alter, jetzt geht's wieder ab. Ja. Dein Zug, Yoshi. Okay. Okay. Endlich mal wieder was Gescheites. Kaum hebt man die rechte Hand weit genug auf, läuft's richtig gut. Du darfst den Jetzt wollt ich grad sagen, wie lang das der Schleichwürfel hält, aber anscheinend bloß eine Runde, weil er bei mir schon wieder weg ist. Ja. Oh, das bin ich. Freu mich. Schön. Oh, Batterieleistung lässt nach von irgendjemandem. Und zwar von deinem. Aber anderen hängen dran. Können wir jederzeit wechseln, gell? Versetze mir einen Stern. Hilft mir das was? Nein, nein. Vielleicht kommt der Natto zu dir. Oh nein. Du bist 11 Felder weg vom Stern, gell? Mhm. Okay. 11, 11. Jetzt hast du bloß noch sieben. Du musst umfahren. Donkey Kong. Was werden wir noch auf die Karten schauen? Regt's mich jetzt auf. Das wir nicht ausschalten können, dass man auf Karten schaut. Ah, die schauen wir zweimal, oder was? Nein, nein, ich bin vertippt, sorry. Ja, ja. Schalt nochmal, komm. Ich hab's noch nicht auswendig gelernt. Das ist ein Blitzer. Arbeitsweg. Nein, also Journalist. Das ist Lügenpresse, ist das. So, da. Das schaut doch witzig aus. Schollenschlitterei. Soll es sein. Nimmi. Da ist wieder Mrs. Nimmfutter dabei. Na. Loslassen. Was? Oh. Wann ist denn die Scheißklippen da? Okay. Und wer steuert das jetzt? Und warum haben da bloß zwei? Ja. Hä? Ich versteh's auf jeden Fall nicht. Ja, nicht. Hä? Haben wir das jetzt auslassen? Das ist doch nur mit Werbung gewesen vorher. Check ich nicht. Hinten sind die Pinguine, die wir bei Mario abgeschmissen haben. Das ist einfach nur das Vorgeplänkel. Ach so. Dass man ungefähr sieht, wie lang das ist. Ich hab einen Rekord mit 50 Meter schon. Komm, lass aus. Komm, komm, lass aus, Buam. Ah, fuck. Sackbert, das ist der Mann. Du hast bist eh nach mir orientiert, oder? Das ist einfach bloß. Ich bin tatsächlich ein bissel da gekommen, weil ich überhaupt nicht geschaut hab. Auf einmal haben wir alle ausgelassen und ich, fuck. Ich war jetzt ein bissel überrascht, dass auf einmal alle loslassen. Naja, vier Münzen hab ich auch noch gekriegt. Actionlastig ist das gleich, das passt ja gar nicht. Oh, schaut sie. Sie. Uh, Daisy. Items kosten nur noch die Hälfte. Ja, da freu ich mich ja schon ziemlich drauf. Auf den nächsten Teil. Hauen wir auf alle Fälle rein. Jemand hat mich angeklickt. Unsympath. Jetzt, wo ich so kurz vorm Sterben bin, kann ich ihn nicht erreichen. Vorher war's noch so auf der Schiene, dass er menschlich auch recht gut ist. Oh. Boah, lecke, der Wichser. Jetzt sack ich mir aus. Verpiss dich. Oh. Der hat überhaupt nicht überlegt, gell? Nein, null, das war instant. Der hat wirklich keine Sekunde, keine Sekunde hat er überlegt. Das ist genau wie letztes Mal. Die ganze Zeit Erster und dann bin ich ausgesackt. Abwechselnd vom Kani und vom Waluigi. Ich sag danke. Ah. So ein Huso. Danke, Merkel. Ja, echt. Habt ihr das geile Ding von der Merkel gelesen auf die Frage im Interview, was sie eigentlich zu der ganzen Koalition, Ampelkoalitionsstreitigkeit sagt? Nein. Ihr erster Gedanke war: Männer. Echt? Ja. Und dann hat sie gesagt, sie sagt, das Problem einfach, dass Männer so ständig persönlich beleidigt sind wegen jedem Scheißdreck, was ist das? Und das darf sie halt, soll sie halt da nicht machen. Die Mutti. Gut ist. Hat jetzt ihre Memoiren veröffentlicht, oder? Okay. Kommen jetzt raus, glaub ich. Hätte ich bitte ein Hörbuch von ihr vorgelesen. Schluss, nein. Teile auswählen. Ah. Ja. Ah, so rum geht's, ja. Und dann? Es geht ja nie. Au, jetzt wird meine Batterie wieder schon schwach. Gut, dass ich Elektriker bin. Elektriker. Hier müssen Sie aufpassen. Hier bitte unterschreiben. Und jetzt? Jetzt haben wir fertig. Junge. Okay. So. Ah, verdammt. Oh yeah. Scheiß Waluigi. Ist der geil! Oh, Verstärkung, unfaire Sau. Der erinnert mich ans Hariyama. Aber jetzt weg. Jetzt haut er die ganze Bumsbude über den Haufen. Ah! Falscher Knopf. Fuck. Shit, ich hab irgendwo einen Hund drinnen. Und ich find ihn nicht. Ha! Damn it! Ja, bei mir ist er grad hergekommen und hat mir Sachen verdreht. Ach, das ist der, die Wichser? Ja. Ich hab einen kompletten Hund drinnen, ist komplett am Schlauch. Warum hab ich da unten ein Eckerl? Ich brauch ein Eckteil! Komplett falsch rum. Du bist einfach, du musst links rum und nicht rechts. Ja, hab ich auch grad gesehen. Zu spät. Ich bin tot, oder? Ah, nein, ich kann übereinander bauen. Servus, Corby. Was ist mit Corby? Der haut ab. Vollidiot. Bitte. Ah, die haben mir schon wieder alles kaputt gemacht. Ach, leck mich doch. Ich bin raus. Gelangt das jetzt noch? Oh. Kommt der nochmal? Nein. Ja, weil du net fertig gemacht hast, du Trottel. Das is bei mir net gegangen, ich hab en Bug drin gehabt. Nein! Jetzt hat er mal schon wieder irgendwas umgebaut, der Penner. Ja, bei mir auch. Ha! Ich bin. Ach, fuck, ich bin so blöd. Fuck, ich hab so en riesen Mist gebaut. Ja, jetzt geht's für mich vor. Ja. Der Eck, ich sieh nix. Fetter Wichser. Unten hat er dann uns umgeschmissen. Kruzifix! Drecksau. Mann! Aber es muss auch gelangen. Ich hab's sauber vorgeheizt. Warst du da noch? Nein, nein, da zählt die Punktzahl auch mit. Genau, du hast immer am meisten Punkte gekriegt, wenn du als erstes fertig warst. Ach so. Das soll mir mal einer erklären, das Spiel. Das ist ja hochkompliziert. So, das ist jetzt ganz schwierig. Wer ist mit Danny Boy gemeint? Danny Boy, hau mal rein. Ja, natürlich ich. Ja. Because I'm the man. Boom! Und noch en 100er noch, oder en Einser. Fast. Haut sich durch. Oh, jetzt gibt's erst einmal ein paar Münzchen. Ich glaube, ich bin da noch gar nicht. Ach, weil ich vorher durch Box durchgefahren bin. Ach, dann kommst du bei dem gar nicht vorbei. Nein. Ah, weil du da oben raus Geh nicht über los. Du Schwein, sonst. So. Das ist natürlich bitter. Yay. Ja, schau, aber in der nächsten Runde kannst du für. Ja, ich brauch ja nur drei oder so. Das ist ja der Witz. Schon gut. Geht so. Sorry, ich muss einfach. Lass mich. Kaum ist der Corby weg, gehen Zuschauerzahlen hoch. Oh. Oh. Nein, die Steickelmeister. Jetzt musst du runtergehen. Nazi-Schweine hier. Das ist wie im Dritten Reich. Unfassbar. Nein. Scheiß Buhu. Eigentlich war mein Plan, dass ich das mit der vorherigen Prinzessin durchziehe. Weil Geht das? Ja, weil es hat nämlich geheißen, alle Münzen und alle Sterne, die du kriegst, kriegst du doppelt. Dann kannst du auch zweimal klauen. Beziehungsweise halt dann für den einen Stern doppelt gekriegt. Simon Reisnecker, habadere. Ich weiß nicht, ob es funktioniert hätte, aber es war Das Spiel jetzt, du laberst. Das war halt mein Plan. God damn it! Minispiel. Mini Winnie. Ach, das ist behindert gewesen. Kurvenkarambolage, jetzt ist super. Schade. Parkpanorama. So ein Foto machen. Ah, ich glaub, das ist wie bei den Beutel nachstellen. Ja. Kamera bewegen, ja. Aha. Wo ist denn der Fettsack? Der Fettsack heißt schon wieder. Der ist so behindert, der Trottel. Ah, jetzt hat er die Augen zugemacht. Das ist ein Wichser. Aber okay, wir haben es geschnallt. Seppi scheinbar nicht. Hat ein paar Tricks überlegt. Reißt den Bord aus. Okay, mehrere Runden. Ach, scheiße, das Zoomen vergessen. Ah, ja, und du musst auf den Hintergrund auch noch achten. Ja, haben wir auch gerade gedacht, scheiß Hintergrund. Wo ist denn der? Da. Das ist der falsche, scheiße. Da ist der richtige. Fuck. Mist. Scheiß Donkey Kong. Warum? Weil du Fliesen noch drin hast. Ah. Ach, das muss ich ja nicht so runterfliegen. Wo ist er denn? Der fliegt. Ah, da muss ich jetzt warten, bis er im richtigen Ding ist. Kommt der irgendwann? Oh, fuck. Ah, Mist. Ah, viel zu weit drin. Oh, ist 85. Ich kann's dicht. Ah, ich bin so ein Fotograf. Wahnsinn. Das hab ich einfach im Blut. Freut mich, dass du so gut bist. Servus, Simon. Nüsschen. Hau. Das ist halt das gesündeste Streaming, was wir jemals gemacht haben. Brutal. Ja, Wasser und Nüsse. Wasser und Nüsse. Und Krapfen. Oh, oh, oh. Jetzt wird hier gebattelt. Au, wie zwick. Ich weiß jetzt eh nicht, ob ich mich darauf einlassen soll, dass ich am die ganze, also, ob ich auf alles gehe. Simon, kauf mal einen Supersticker. Wir müssen mal schauen, ob das geht. Was zur Hölle? Jetzt hat's Sterne, Ist das dein Scheiß Ernst? Ich hab's nicht aussuchen können. Oh. Ja, weil er gefahren ist, oder? Ja. Ja, dann darf er aussuchen. Ist das dein Scheiß Ernst? Ei, ei, ei. Und dann auch noch ein Wichsspiel, oder was? Oh Gott, ich bete zu allen Göttern und Dämonen dieser Erde. Was? Fang den Cheep Cheep vor deinem Gegner. Wenn's wackelt, oder wie? Nein, wenn's nach unten sinkt. Boah, leck! Ah, das wird spannend, du. Boah, leck! Flipp ich aus! Diesen hier, komm, diesen hier. Boah, leck mich am Arsch, ey. Oh! Ja. Schade. Warte mal. Das ist einfach kein schönes Spiel so. Mann, war das jetzt schön gewesen. Ich hätt jetzt so gut geschlafen wie schon lange nimmer. Wuhu. 1,19 € hat er gemacht, der Herr Simon. Ja, es funktioniert anscheinend. Ja, geil, danke. Aber ganz sicher bin ich mir noch nicht. Ja, bin auch nicht ganz sicher. Ich glaube, mit einem geraden Betrag funktioniert's besser. Mit einem zweistelligen geraden Betrag, bitte. Aber jetzt ohne Sticker, oder? Der hat jetzt einfach so gespendet. Geht das auch? Nein, das ist schon. Nein, hab ich nicht gesehen, weil bei mir die Leiste im Weg war. Bestellen wir mal bei Amazon. Was haben wir denn da? Nur Scheiße. Ja, ich hab's mir auch gerade gedacht, ich war eigentlich drauf gewartet, dass man die scheiß Goldröhre kaufen kann. Vielleicht gibt's wieder bei die Profi-Schwanz-Dinger nicht. Ah, halt einmal. Ach, na, Schmarrn, passt schon. Kaboom! Ui, ich bin dran. Schnell, tu es ihm. Wie viel hab ich denn noch? Fünf. Schaffst niemals. Schon riskant. Ich hätt den Doppelwürfel hergenommen. Ja, jetzt bin ich mir nicht mehr so sicher, ob das so richtig war. Ja, niemals. Puh. Schade. Seppi! Wie fühlt sich so? Seppi! Wie fühlt sich so? Geil! Schon gut. Weg mit euch da. Freut mich richtig für dich. Weg mit euch da. So. Jetzt ramm ich euch alle weg! Auf eine Runde, gell? Voll eskaliert. Eigentlich hätt der Corby auch so einen Supersticker kaufen können, gell? Ja. Blöde Sau. Das sagt ihm gleich, dass er da kein Geld ausgibt. Knicker. Druck! Da muss ich das lesen. Genießen. Die lies ich gleich. Schwammerl. Wow. Pilzcoupon. Das war aber bei der ersten Runden aa net so, dass Items ausverkauft waren, gell? Das ist jetzt aa nur bei dem Profi-Ding so. Das ist eigentlich, also mit den Profi-Regeln ist es doch ein bissel angenehmer. Ja, denk ich mir aa. Also wenig herausfordernder. Oder überlegter. Ja. Und mit den Cards ist es ein bissel schneller, oder ist das? Das ist auf alle Fälle besser, ja. Dann nehmen wir das nimmer. Jetzt ist mir Schnill ins Gesicht geflogen. Das passiert öfter in der Bude. Ziemlich winddurchlässig. Ja, ja, die Fenster sind recht alt. Minispiel. Irgendwie reagiert da keiner, wenn mir einer sagt, sie sollen ein paar Supersticker kaufen. Kaufen Sie jetzt, kaufen Sie sofort Supersticker of the Universe. Abgestempelt. Schaut irgendwie cool aus. Let's fetz, sag ich. Drehen und springen, drehen und springen. Ah, wie geht das? Ah, okay. Okay. Bin ready to rumble. Meine Farbe ist fast aus. Sie war immer so schön blau wie am Anfang. Jetzt ist ekelhaft kacke Hurensohn-lila. Jetzt ist er auf einmal wieder voll farbig. Du bist nur über mein. Hau ab, Waluigi, du Trottel! Was soll denn das? Ja, Sackbert. Du hast mir einen Haufen weggenommen. Ja, ich bin die ganze Zeit nachgefahren. Was ist mit dir? Fahr mir nicht nach. Ich fahr umeinander und hab gar nicht realisiert, dass du einfach nur meine Strecken eingefahren bist. Ich bin so gefahren und dann, ah, man kann die anderen seine Farbe überdecken. Fettigkeit, lalala. Oh. Alright. Weg mit dir. Hier, Sie haben eine neue Mail erhalten. Lecken Sie mich in den Arsch rein. 14, ja genau. Der Scheiß doch. Oh, schön gehorzt. Druck halt, scheiß Computer. Nächste Runde Bonus fällt noch höher aus. Schnappen dir. Ah, du kriegst pro Runde immer 10 mehr, oder wie? Ach so. Dummbatz. Dümmste Wichser auf der ganzen Welt. So. Dreimal noch eins. Kruzifimble. Ist nix Schönes. Fuck. Geb. Der bringt mir nix, von den Münzen her bin ich trotzdem nur auf Platz 3. Also zumindest haben wir den Computer sauber ausgebootet. Glückwunsch, ja. Dem ist diesmal nicht so schön sauber reingelaufen. Ja. Komisch. Ja, ich hätte es mal versucht, Ah ja, genau, noch weiter weg. Ich hätte es mal versucht, indem ich ihm Geld abgezockt, aber es hat eben nicht so hingehört, dem Trottel. Ja. Waluigi? 47. Ah ja. Oh, magst du bitte die Pfeife ersetzen? Bringt dir das was? Das Ah, hallo, wir spielen gegeneinander, das Arschgeigen. Tatsächlich was bringen, ja. Das, wenn's jetzt so ist, heut ein Rippen. Weil ich hab nur drei Würfel, also das Item mit den drei Würfel und da hinten spielt gegeneinander. Also keine Chance. Der kommt nur noch da oben, oder? Wo das andere Schädel steht. Für das ist das da, oder? Stimmt, die haben eigentlich nur über hin und her tauscht, ja. Ja gut, dann ist. Ich weiß nicht, vielleicht geht er auch noch direkt woanders hin. Nein, nein. Gut, dann haben sie gesagt 87, 67 Felder für die. Nein, 24. Dann sind sie 44. Und mit drei Würfeln kannst du es theoretisch tatsächlich schaffen. Schafft er nie. Das macht ja keinen Sinn, was das jetzt so vor. Aber dann kann ich ja selber nicht mehr gewinnen, das ist ja blöd für mich. Ja, das ist voll dumm. Doch, mit Bonussterne, ja, Bonussterne gibt's ja noch. Ach so, meinst du? Ja, okay. Stimmt, hast recht, ja. Dann soll jetzt das vielleicht doch da. Was ist jetzt hier? Ja, Versuch war's wert. Auf alle Fälle. Sepp is aber über den Tisch gezogen. Nein, es war nicht über den Tisch gezogen gewesen, sondern. Alle, was es gewesen. Aber ich hab tatsächlich die Bonussteine, Oh, das ist ja bitter. Oh. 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 Ah, so ein Unglück. Oh. Das Nazis, das Dreckigen. Hoffentlich stirbt es alle einen grausamen Tod. Oh. Hoffentlich stirbt es einen grausamen Tod. Aber schön, wie der auf einmal Spaß hat am Spiel, gell? Auf einmal ist er kein kleines bockertes Kind mehr. Ja, weil ich ständig beklaut werde. Auf einmal ist so schön das Spiel. Normal und fair durch meine Fähigkeiten. Ah, ja, jetzt halt. So ein Schwachsinn. Oh Gott. Brauchen wir keinen Schnuller mehr für den Guidy Boy. Jetzt mag ich einen Keks. Keks! Chocolate Brownie Flavor. Ich nehm den. Köstliche Kekse. Nein. So komme ich nicht vorwärts. Und so schwer. Oh. Geil. Warum krieg ich bloß 10 Münzen? Ich hab doch wohl die 20 gekriegt bis heute. Wahrscheinlich das erste Mal erst drüber gekommen. Ja, genau, wollt grad sagen, das ist meine erste Runde. Vorher bin ich durch die Box durchgefahren. Hey, Krawallmaus, du kannst nicht einfach rausgehen, ohne dass du einen Supersticker kaufst. Normalerweise muss man am Ausgang noch einen Supersticker lösen, ja. Bitte. Ciao. Oh, jetzt kommen wir auch noch zusammen. Ich weiß nicht, wie man ohne Supersticker schlafen kann. Ich verstehe es auch nicht. Das Lundentreten, das ist doch auch eins vom Nintendo 64. Aber wir haben noch gar nichts. Wo man Arschbombe drauf machen hat müssen auf die Lunden. Ja, schaut so aus. Werden wir nie erfahren. Schade. Okay. Ah, okay. So ein Scheiß. Gut, Seppi. Danke. Hat nicht so lange gedauert. Oh fuck, jetzt hab ich doch noch was vergessen. Wo ist denn die Form? Seh's nicht. Wenn jetzt das Viereck endlich. Ja, wie schieb ich das um? Ja, einfach auf den Aktionsknopf. Ah, okay. Ah, das ist aus der Übung. Weißt du das noch? Naja. Jetzt auf einmal. Hey, hey, jetzt reißt's mich zusammen da oben, ey. Das kotzt mich vielleicht mit den Scheißkanälen. Hä? Schneller. Ich kapier's grad nicht. Weil du dumm bist. Ja, I know. Hab's eh nicht kapiert. Dafür ist das umso schneller gegangen. Mann, wir haben's. Hä? We did it! Ja. Fernseher wieder ausgeschaltet. Das ist nicht schön, vor allem. Ist schon gut. Ja, es müsste die letzte Runde gewesen sein. So, Seppi, was waren jetzt die Bonussterne? Ereignisfelder. Und? Gibt's noch den einen, oder wie? Mhm. Und wie rammst du deine Chancen ein? Gut, sehr gut. Besser wie letztes Mal. Ich mag das nicht anschauen müssen, ey. Ja, bravo. Niedergang. Ja, mein Niedergang. Warte, da, wo ist der Verrat hier? Da. Verrat! Nochmal Verrat. Ich bleib, ich bleib. Schön, wie spät dass der Wario angezogen hat. Da hat er auf alle Fälle, hat er Lust gekriegt auf einmal. Jetzt bin ich gespannt. Ich glaub, da war ich nicht einmal. Ich glaub, der Guidy hat die mehreren. Ja, oder der Waluigi. Zwei, drei Mal war er bestimmt drauf. Guidy oder, beide gleich viel, ja. Mhm. Da schon hin. Jetzt beide an. Wow, jetzt bin ich Letzter. Absolut verdient. Drecks-Waluigi. Absolut verdient. Wieder geile Scheiße, dass am Schluss da stehen und petten. Ja, es ist, geile Scheiß, ist wirklich so spannend jetzt, ne? Ja. Unfassbar. Ich kann's nicht glauben. Oh my fucking gosh. Oh my fucking gosh. Ein verdientes Gesamtergebnis, wie ich finde. Du hast recht. Ja, ja, absolut. Toad. Bin ja, 0 Punkte sogar. Wow, richtig die Eier rasiert. Ja. Absolut verdient. 300 krieg ich noch schön. Bumm. Sehr schön. Sehr schön. Ich hätt's mir nicht besser ausmalen können. Ich Erster, Seppi Zweiter. Schön, wie das ja wieder so ein richtiger Loser-Depp, gell? Am Schluss. So richtig einer von denen, der nie gelernt hat, wie man verliert. Kann ma das eigentlich net einstellen, dass ma vorher net weiß, welchen Bonusstern das gibt? Das is, ich weiß net, ob ma's bei die Profi-Regeln einstellen kann, weil die haben vorher gesagt, das sind die Regeln für Profi-Hurensohn. Ah. Dann ich sagen, eine packen wir noch, oder? So. Ja, ja, und Raucherpause und Mega, mega Weglassel. Wie lang haben wir jetzt gebraucht für die Runden? Ewig. Dreiviertel Stunde, glaub ich. Das klangt nie. Ja, ich glaub, dass wir 100 Minuten unterboten haben, glaub ich. Ja, aber net um viel, glaub ich. Das is das kleinste Veedel. Wobei, 100 Minuten sind über 1,5 Stunden, also ich glaub net, dass das war. Korbi, stellt mich einmal leise. Korbi soll sein Maul halten, sonst beschwert sich auch keiner. Wenn du nur Spiel's leise und wir sind leise, oder was? Beim Spiel hört ma fast gar nix, sagt er. Ja, das haben wir so eingestellt. Ja. Jetzt gehen wir rauchen. So, Leute, wir gehen jetzt schnell rauchen, pippin und dann machen wir noch eine finale Runde und dann gehen wir ins Bett, weil wir alte Männer sind. So ist's eben. Seppi, unterhalt damit, Leute. Na. Sag ich net, na und tschüss. Es hat jetzt Zeit, dass du mal Supersticker kaufst. Dreifach machen wollen mit einer. So, was ist da los? Ich weiß nicht. 5 Euro! Philipp, nochmal nachgelegt. Philipp! Lecko mio. Philipp! Philipp, du hübscher, toller Mensch, du. Warum is eigentlich das Filmplakat von Goldene Handschuh da? Ja, weil's wunderschön is, das siehst du. Ja, ausnahmslos wunderschön. Das siehst du doch. Dass mer wenigstens einen schönen Modus drin haben. Nein, ich hab noch ein bissel Lonke. So. Is noch was in den anderen Flaschen drin? Ich glaub schon. So, Leute. Ich hab schon was ausgewählt, ja. So. Wähl endlich aus. Was hast du jetzt für ein Spielbrettnummer? Wiggler's Wigwam. Das is das kleinste Bredel anscheinend. So, so, so. Mega Wiggler's Lecker Wald. Der hört sich vielversprechend an. Ja, ich bin auch schon heiß wie Tittenfett. Was ist für Level? Wald. Jo. Ist das jetzt auch wieder so super duper oder? Keine Ahnung. Tschabatzen. Jetzt geht's wieder rund hier. Her mit den Moneten. Das nächste Mal spielen wir um echtes Geld. Unbedingt, ja. Und wie ist die Währung? 1 zu 1 oder was? Ja, logo. Das sagst du jetzt, wo ich gewonnen hab. Ja. Hat jemand geklopft oder ist die Katz draus? Schau mal, ist die Katz draus? Schau halt jetzt endlich, oder war das der Wind? Das ist nix. Okay. Sicher ist die Katz draus und du möchtest einfach nicht, dass einer der... Ja, haben wir zufällig das ist der Katzenfeind. Oder was? Nein, wir haben ausgewählt für dich. Bis du mit zurückkommst. Ernsthaft? Was haben wir da? Item ausgewählt. Keine Ahnung. Würfelt. Ach ja, ich bin Erster. Schau dich erst nochmal um. Wie viel ich da bin einer? Ich kauf dir gleich, gell? Ah, diesmal haben wir drei dabei. Und? Also schon am Anfang. Was sind das für Sachen? Ein Wigglerglöckchen. Ach, das ist wahrscheinlich wie die Muschel vorher. Kannst den Wurm dran, damit du irgendwo anders hin kannst. Das ist Style. Was ist das? Okay. Ah, ja, ja, ja. Ja, das wollte ich. Ja, ja. Ja. 10 Münzen. Ja, logisch. Mir geht's nur ums Geld. Auf mich? Ja. Auf die! Was soll denn? Boah. Jetzt schon. Hurensohn. Und das in den ersten Runden. Da lacht er. Shots fired, würde ich sagen. Aber jetzt ist ja Achterbahn, das ist der garantiert. Ja. Vor allem bist du ja so weit vor mir. Was da für ein Hurensohn? Ja, den Doppelwürfel kannst du sonst nicht schieben. Double Penetration kriegt er heute. Und Seppi. Leg nochmal einen Einser nach, komm. Drei Einser hintereinander. Batz. Jetzt laufst du am Stern vorbei. Scheiße, du laufst am Stern vorbei. Ganz schön dumm. Kauf dir was ein, weil das Geld kannst du jetzt eh für nichts anderes nehmen. Kann man auch keinen Stern leisten für 10 Münzen. Nein, eben. Macht auch nix. Oh weh, sag ich. Schön. Oh weh. Schön, jetzt laufst vorbei. Oh weh. Oh weh, lauft er vorbei. Ganz blöd. Ei, ei, ei. Ei, ei, ei. Nochmal oh weh. Kritisch. Oh weh, oh weh, oh weh. Verzeihung, sag ich. Oh, jetzt tut mir leid, die letzten Münzen. Ei, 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 das geht schon nicht gut los für dich. Wieso ist der Stern so nah da? Was ist denn das für Mist? Weil es ein kleines Spielbredel ist. Jimmy, tut's leid, dass ich mit den anderen zusammengehe. Jetzt bin ich auf Nuss. Das mittlere haben wir noch nicht gehabt. Scheiß Waluigi, nimmt immer extra die Sachen, die wir schon gehabt haben. Hallo, überleg einmal 100 Johr. Ja, halt doch dei Maul! Scheiß Waluigi, der is schuld. Den fischst jetzt gleich als Erstes aus, gell? Logisch, konzentrier mich voll auf den. Geh weg. Hosen schon, Teufel. So mag ich das. Schnell vorbeifahren. Ah! Kommst du mir nicht vorbei. Dreckschwein. Merk dir, auch wenn du bei 0 Sekunden abgefangen wirst, das zählt. Ja, ich weiß. Ah! Nimm mir die gelben, die bringen Punkte. Zefix! Ja, gut. Ah, so ein Wichser. Sauber, Seppi. Peitschner, Peitschner, Peitschner. Krieg ich auch keine Sterne. So hast du ihm sauber die Suppe versalzen. Ja. Sie können wir sehen, ja. Aber halb so wild, wie gesagt, ich bin absolut happy. Ich hab mein Tagesziel erreicht. Schauen wir mal. Ich war am ersten Platz und der Kani war auf dem letzten Platz. Perfekt. Wie wild. Ja, bringt nichts. Sollst du lieber neiwürfeln, hab ich gesagt. Oh, und weiter. Verzeihung, sagt er. Ja, aber das ist nichts. Das ist der Bäckereiwald oder was? Pfannkuchen, Kuchen. Boah, leck mich nicht zum Pfannkuchen. Na, weil ich grad mit Waluigi tausch. Und? Oh. Ich haut's richtig durch, durch das Bredel. Brutal. Wiep, wiep, wiep. Aber der Penner kann sich wenigstens auch nicht leisten, das ist schon mal wichtig. Kauf doch noch ein, bist du dumm. Was sind jetzt eigentlich in dem Nintendo Classic Shop alles für Spiele drin? Da gibt's jetzt ein ab 18 Ding, gell? Echt? Ja, ich hab schon lange nicht mehr reingeschaut. Ein 64er, das Killer Instinct und GoldenEye wahrscheinlich, oder? Das ja, aber komischerweise nicht. Das hat mich ein wenig verwundert. Ach, das ist ja nicht mehr auf dem Index und nix, gell? Ja. Ist der Donkey Kong 64 inzwischen schon drin? Kann sein. Also Abo, oder? Nein! Kostet es? Aber es ist bei Nintendo echt geil, weil du so Family-Abo machen kannst, was, glaub ich, 10 Leute dazu nimmst und dann kostet es im Jahr 120 Euro, geteilt durch 10 Leute. So, sobald ich Switch hab, kann ich mich einfach bei dir einklinken. So. So. Möchtest du Switch kaufen? Ja. Jetzt noch? Ja, ich bin immer spät dran. Aber die ist quasi schon da, die zweite. Also die nächste. Also dauert noch 4, 5 Monate sowas. Chiara, also, sagt grad, dass unser Stream peinlich ist. Warum? Was? Kamehame hehe, sagt's. Sie kriegt auf alle Fälle Kamehame Watschen. Kapier ich nicht. Weil du kein Dragon Ball schaust. Mann. Haben wir noch gesunde Nüsse? Da, Nussstaub hab ich noch. Ich hab auch noch Nussstaub. Aber Nussstaub ist super. Wer hätte das gedacht? Man kann gar nicht die Idee. Das war der falsche Drucker. Ja, so ist es halt jetzt. Schon wieder? Warum immer alle auf mich? Ganz links und ganz rechts haben wir beide. Das haben wir noch nicht gehabt. So ist es, wenn man gesund lebt. Das schmeckt halt nicht. Das ist wie vegan leben. Einfach beschissen. Das ist nur so Doppeladel essen. Ja. Gibt's aufs Maul. Okay, da waren jetzt die Regeln doch nicht so schlecht gewesen. Ja. Hau ab von mir! Okay, ich kann nicht springen. Au! Weg! Psst, geh weg von mir! Du Wichser! Fetter Yoshi-Sack! Jetzt doch! Ah! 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 Raus mit den Münzen! Futz dir so! irgendwie um die ganze Zigarre geschafft. Fix. Ja! Du Bastard! So ein Dreckschwein. Ziel erreicht. Ich hass dei Leben. Ich hass dei Leben so viel. Aber es freuen sich alle. Ja, schön. Schön. Warum freust dich du? Du bist der einzige Verlierer. Für mich geht's nur darum, dass ich dabei bin. Dabei sein ist alles. Aber ich hab trotzdem 12 Münzen gekriegt, warum auch immer. Wieso? Hä? Kapier net. Ich kapier's auch net. Ich auch net. Aber ist wahrscheinlich. Hey, Fia kommt. Hey. Oh, schön ganz, Richtig grantig, so nach dem Motto, halt's mal eure Maul, habt ihr schon mal auf die Uhr geschaut? Madame ist müde. Komm her. Da liegt einer. Da liegt einer. Hm? Ja, Klickerl. Okay. Schaust, hä? Ah, okay. So ein Beutel? Ich glaub nicht. Ein bissel. Das versteckt sich hinterm Mikro. Ja. Machen Sie mal grantig rein. Du bist dran. Die mag ich jetzt nicht. Ei, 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 ei. Verpiss dich. Mag ich nix abkaufen von dir. Nochmal aus. Ja. Jetzt haut wirklich auf. Huso. Huso, Disgustoso hat Uso für Huso. Seppi, wenn wegrutschen tät, dann tät man Fia sehen. Hm, tu ich aber net. Seppi, verpiss dich. Du, wenn Katzenhasser bin. Ich lauf nur am weg. Jetzt mag ich sie nicht mehr. Jetzt geht's. So hast du's geschafft. Mit dem Katzenhasser-Satz hast du das jetzt richtig, richtig getroffen. Muss ich jetzt im Steh spielen vielleicht, dann sieht man's immer. Sieht man's? Nein. Bockig in den Wind schaut. Ja, was ist? Blockierst du's immer noch, du? Ui! Ja, jetzt sieht man's. Jetzt nochmal. Ist gar nicht mehr so scharf drauf, oder? Ja, ja. Aber sie lässt sich gerne ein bisschen betteln, weil sie ist ja eine Lady. Gell? Ja, und jetzt geht's ab. Ja. Mieze, heißt's. Miez. Feine Miez. Oh, ja, ja. Da wird gewürschtelt, das mögen wir. Das mögen wir, gell? Ich frag mich grad, was es jetzt am Waluigi gebracht hat, dass er seine scheiß Glocken gekauft hat und eingesetzt. Weil er Hurensohn ist. Ja, aber jetzt ist er trotzdem auf die anderen Glocken hingekommen und hat ihn wieder dran, den Wurm. Dann motzt der. Also das ist eine Ausgangssituation. Hat irgendjemand aufgepasst, was für Bonus? Hab ich sofort weggedruckt, ich hab's aber nimmer gesehen. Ja, sehr gut. Ah. Ach, ich hab gar kein Geld. Ah. Ich glaub, ich mach jetzt so einen Stream, wo ich nur die ganze Zeit Fia campet. Kommt bestimmt gut an. Ich glaub. Kannst davon ausgehen, ja. Ja. Ja, jetzt aber, hä? So, jetzt muss der Oschent her. Zu Sündengeil. Wer ist jetzt wieder mal? Honig rausgelassen. Das ist 15 Münzen gekriegt. Mhm. Fürs Honigmachen. Ja. Okay. Und er ist noch nicht fertig. Sind schon wieder 15 Münzen. Geilo. 16. 16. Alter. Es muss aber irgendeinen Nachteil haben, auch bestimmt das Spiel. Dass du irgendwie Bienen rauslockst oder sonst irgendetwas. Ja. Meinst du? Ja, ich glaub schon. Ich glaub nicht, dass du das nur gewinnen kannst. Das ist einfach mal so. Ding nicht so schlecht, 30 Münzen. Das haben wir noch nicht gehabt. Das ganz rechts. Ja. Hier auf dem Schoß. Oh, da ist jetzt. Das gibt's doch net. Das ist so krass. Jetzt müssen wir schnell Pause machen, Madame. Jetzt muss ich schnell Pause machen. Na, na, du kannst schon weiter schreien. Gleich bin ich wieder da. Hey, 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 hey. Ah. Schad, dass wir sich nicht besser gegenseitig. Ja, das hab ich mir auch grad gedacht. Das hat voll mehr Pep verleihen, dem Indiana Jones Scheißdreck. Aber dann war's ja nicht mehr so kinderfreundlich. Kinder sollten nur lernen. Oh, jetzt geht's wieder. Geh, Madame. 2 Sekunden nicht gebürstelt, schon is fort. Generell waren die früher irgendwie besser, die Spiele, finde ich. Schon, gell? Da ist so wenig, wo man sich gegenseitig was tun kann. Ja. Jetzt kannst du Arschloch in die Kamera einhalten, jawohl, Katz. Falsche Plattform jetzt. Oh ja. Du musst ja. Ja. Letzte Runde. Oh, jetzt aber. Jetzt kannst du das Rangel schlecken. Mario ist da. Jetzt kannst du das Rangel schlecken. So, was macht der? Erhöht Würfelzahlen. Das ist schön von dir, Mario. Was? Der hat einen zweiten Bonus gehabt, oder? Ja. Ja, zwei auf einmal. Ja, jetzt musst du was essen. Ich lass dich schon essen. Alles in Ordnung. Was ist? Gib her. Erstmal einen reinfressen, sagt's. Yeah! Boom! Aufgeladen. Boom, Schakalaka. Aufwärmwickler. Richtig. Ich hab gar keine Ahnung, wo der Stern ist. Make money, money, money. Batterieleistung immer noch am Nachlassen. Hau jetzt weg. Ja, du hast ja noch nicht austauscht, oder? Nein, mach ich, wenn er gar ist. Mahlzeit. Schabatzen! Oh, was passiert da? Die frisst mich. Scheiß Piranha-Pflanzen. Ja, du Fotze. Unfassbar. Was jetzt? Jetzt hat's gleich getan. Die Piranha-Pflanze ist gewachsen. Toll. Ah, die wird jetzt wieder größer. Ist fertig. Danke. Ja, genau, er der Huso. Toll. Hast noch voll. Wer sagt denn da eigentlich „Nein, danke“? Vielleicht hätte man da vielleicht einstellen müssen, dass er es mir sagt. Ja, mal sehen. Wie geht's jetzt eigentlich? Futter umstellen, Käufer? Sie frisst fast nichts davon. Also das ist auch so Spezialfutter, also dem geht's. Zumindest wechselt da ein bisschen weitflächiger, großräumiger. Frisst einen fetten Schädel. Mit sowas kann ich grad fressen. Was? Wieder. Was macht das? Nein, Stern klauen. Hey. Scheiß Unsympath. Für einen Zehner. Das kaufen wir auch gleich und legen's aus. Ganze Spielbrettel jetzt mit dem Ding ausgelegt. Ja. Oh, Battle. Oh. Das ist gut, ne? Immerhin. Ja. So, lassen wir das eigentlich. Ja. Na, jetzt kommen wir direkt zur Sache. 20 von jedem. Ganz dicht. Oder halt 0 oder halt 17. Das heißt, mit Säckel sitzen und putzen. Noch ein Essen. Flaggenflitzplanet wonnen. Das war Scheißdreck. Ja. Das war kacke, das war kacke. Das haben wir schon gehabt. Den haben wir noch nicht gehabt. Mega Sumserstampfer. Das haben wir auch schon gehabt, ja. Nimm en Sumser. Sumser. Mega Sumsi. Yoshi möcht immer sein After jetzt haben. Genau wie der Katz. Jetzt haben wir wieder keine Anleitung gesehen. Ja, das ist das Gute. Keiner weiß, was er tun muss jetzt. Mach einfach mal Waluigi noch. Ah, okay. Ah. Müssen wir das eben ausleiern quasi. Hallo, spring! Jetzt komm ich nicht mehr weg von ihr. Jetzt fix. Ich komm nicht mehr runter. Ja, nicht. Okay, das verliere ich massiv. Das stinkt sauer. Geht's. Oh, jetzt gibt's Verstärkung. Kannst du aufhören? Nee. Oh, ich hab eine von die Kleinen kaputt gemacht. Ja. Fix, jetzt tauschen wir uns Nummer. Wie das? Wenn's dich sticht oder der. Ah! Ja, hab mir ins Arschloch eingestochen. Ich komm zu nichts, ich bin schon raus. Seppi gewinnt. Na. Doch. Knaufe. Wenn wir wieder runterkommen, dann von dem Scheißding. Ich bin raus. Jetzt hab ich mich nochmal gestochen. Die blöde Sau. Nicht schon wieder. Komm jetzt. Kruzifix. Achso, man darf's gar nicht berühren. Nein, nein. Ah. Nein. Ich komm nicht runter. Oh. Ja, du Wichser. Ah. Weißt du, nicht mehr runterkommst von dem Scheißding, wenn's mal so drauf bist. Das hat mich voll genervt jetzt. Du Pisser. Hier, wie schaut's aus? Ja, muss ich jetzt erst mal ihren Body putzen. Cookie? Ich nehm die weiße Packung. Die weiße Packung. Da ist er überrascht. Ja. Bonus. Doppelte Anzahl von Münzen. Ich war noch nie allein, oder? Was ist? Doch, bei dem blöden Surfspiel. Ach, das erste schaut doch gut aus. Drachenchaos. Das hat's schon Nintendo 64 gegeben. Aber es wird sowieso wieder das, was der Waluigi sagt. Das ist so ein Scheißdreck. Jetzt, wenn wir drei haben, unten kommt das. Ah, nur mit der Waluigi abgelenkt, der Hurensohn. Ja, schon. Oh, leck, leck, leck. Ah! Oh. Ja, der fragt, warum der Danny Boy so unglücklich schaut. Jawohl! Welcher Danny Boy? Meinst du den Seppi? Kautsch abgesaugt. Wenn sie es desinfizieren müssen und nassaugen. Und abgereiht hab ich's auch noch. Die komischen Vieh abgereiht. Würfelt. Ganz gemütlich. Stress nicht. Seppi muss ins Bett. Tada! Jeder hat einen Stern außer ich. Der Waluigi auch schon, oder? Ja. Das passt mir mal weniger. Was jetzt? Hinten wieder. Da, wo du gerade warst. Wo du vorher Münzen gesammelt hast beim Honig. Oh. Großer Fisch. Können wir eigentlich über den einen schreiben, oder? Ah, okay, die haben das auch, wenn du eine Runde geschafft hast, kriegst du 10 Münzen. Ah, gleich nochmal 10 Münzen. Jetzt aber. Ja, ja. Make money, make money, money, money. Mit, gehn mer essen. Ich hab Kohle. Jetzt wechseln mer mal wieder irgendjemanden. Gehn mer hier? Immer e gute Idee. Immer. Wollt grad sagen, ich glaub net, dass es e kluge Idee war, weil du warst eigentlich vorm Stern gewesen, jetzt bist du hinterm Stern. Das is doch mir wurscht. Da geht's doch net ums Gewinne. Dabei sein ist alles. Ja. 5. Das Ach so, das war der Plan. Schade. Ach Gott, ich hass die so voll. Jetzt fangen wir das Poker an, schön. Jetzt fangen wir das Poker an. Ich tät so gern mit der e bissel ins Gesicht hauen. Schon wieder gebockt? Das ist ja unfassbar. Ja, jetzt beißt mir wieder die scheiß Blärme. Ja, und der Kommentar ist auch sehr toll, danke. Was soll ich machen? Du Wichser, und dann verlierst meine Münzen sogar noch. Nur fünfe. Deswegen hab ich's mal geholt, weil ich gewusst hab, dass wir jetzt steht da seine scheiß Sternklau-Fallen auf. Wo kommt die hin? Wo liegt das? Also ist der automatisch da, wo er war. Ja, man sieht's ja zumindest. Kann man sich drauf freuen. Ja, keine Kohle zum Klauen. Doch, Münzen klauen. Hurensohn! Zieht er mich ab. Warum hat sich die jetzt so eingeschossen auf mich? Ist schon losgegangen am Anfang. Was, dass du verdient hast? Gleich am Anfang mir einen Hammelwürfel auf wieder. Richtiger Bully. Und ich meine nicht den Hurensohn. Hast du das gesehen? Hast du das gesehen? Jetzt klingelt er wieder. Das dauert ewig. Vor allem muss man das denn jedes Mal wieder sagen? Ich weiß nicht. Er hat sich zum 16. Mal jetzt grad bewegt. Warum muss ich jedes Mal wieder sagen, oh? Seppi, schau hin! Ey, ich bin nur noch einen vom Stern weg. Du hast wieder so viele Münzen, was ist eigentlich los mit dir? Zwei, schon her, stark. Für was wird sie eigentlich ihre Haxen putzen? Ganz noch in der Bude. So dreckig ist der doch nicht. Ja, zumindest ein Familienmitglied, das auf seine Körperhygiene achtet. Nein, es geht. Da ist das Sternchen. Wie kommt man da jetzt hin? Keine Ahnung. Würfeln. Geld ist gekauft. Oh na! Seppi! Was gibt's denn da Schönes? Du kannst sogar zwei Sehne kaufen, oder ist das nur doppelt? Nein, das ist ein doppelter. Seppi, es tut mir leid für die. Was denn? Hast du nicht geschnallt, wo du grad stehst, oder? Noch nicht, oder? Hast du noch nicht geschnallt. Muss ich noch eins gehen, oder wie? Wahrscheinlich. Also da bleibt er ja nicht stehen vor dem Ding. Nein. Er geht noch eins. Hat er grad noch eins zum Gehen, oder wie? Fuck. Nein. Aber dann sehen wir mal gleich, wie das Ding funktioniert. Ja, das ist ja toll, wenn wir das sehen. So ein Dreck. So, ich bin jetzt so gespannt, wie geht jetzt das? Aha, okay. Nein, der geht jetzt weg von ihm und geht jetzt zum Waluigi. Nein, nein, ich mein, vielleicht kann er sich irgendwie wehren oder sonst irgendwas sehen. Aber anscheinend kostet es wirklich bloß 10 Münzen. Spannend jetzt auf alle Fälle, wie das geht. So ein Scheiß. Verpiss dich! Soll ich auf den Busen? Aua, mein Busen. Nein, bei mir ist es eine Männerbrust. Bei dir sind das weibliche. Ja, ja, Männerbrust. Holt's mal ein, Kamera. Neckischer Spitzbusen. Holt's mal ein, Kamera, lass mal abstimmen. Falsche Plattform. Den ersten haben wir noch nicht gehabt. Ja, stimmt, das erste haben wir noch nicht. Ja, dann werden wir es wieder nicht kriegen. Ja, dann vielleicht wieder das Wichsspiel, da bin ich gut. Natürlich. Das gibt's ja nicht. Das ist jedes Mal dieselbe. Aber das hab ich auch schon wieder gelesen, aber das ist das gleiche Problem bei jedem Mario Party Spiel, dass sie die Spiele ständig wiederholen. Das bringen sie irgendwie nicht zusammen, dass sie es ordentlich abwechseln. Immer das gleiche Spiel rauszubringen einfach. Das vibriert meiner nicht mehr, warum? Jawohl! Hey! Meiner hat mittendrin aufgehört zum Vibrieren. Irgendwas ist da wrong. Aber gut, mein Rekord liegt bei 6,34, den hast du net geknackt. Das is wohr. Da werd ich mit Lang spielen müssen. Katz, schön, wie's rumflockt. Geil. Ey, lass uns jetzt in Ruhe. Stehst auf zum Campen oder bleiben wir liegen? Hä? Also bei dieser Position würde ich echt sagen. Ah, leck mich doch. Genau. Wenn, dann gehst du hier zum Campen. Seit wann kommt der Knoche zum Hund, sagt's? Level up, level up. So hast du eingekauft. Die Röhre, oder? Natürlich. Una Rohrer. Wo ist, du hast schon rechts, oder? Mhm. Heute haben wir auch gar nicht. Schau, wo der Pfeil von Anfang an hingezeigt hat. Die Pfeile zeigen immer in die Richtung des kürzesten Weges zum Stern. Ich glaub dir kein Scheiß. Das, schau hier, jetzt zeigt schon wieder Richtung Stern. Das tut er immer. Dummbatz. Das tut er schon seit Anbeginn der Zeitrechnung von Mario Party spielen. Glaubt's mir einfach, ich hab's programmiert. Du hast es programmiert? Mhm. Das erklärt so einiges. Au. Ah, schau hier. Schon krieg ich einen Zehner. Hast du gestessen? Aha, tut mir der Elbow fast weh. Zeig mal, ich bin am Stern vorbeigelaufen. Ja, Bowser! Endlich kann ich einen Stern hergeben. Ah, doch nicht. Oh. Was war jetzt das? Warum kriegst du das? Hä? Weiß ich nicht. Keine Ahnung. Ich bin verwirrt. Ja, aber du hast es programmiert, du kannst es uns jetzt schon erklären. Ja, da war ich nicht zuständig dafür. Schon wieder. Das wär aufhören, die Sachen zu machen. Die Frage war jetzt aber noch, hast du das gesehen, was der grad tut? Ja. Aufs Sternfeld die Sternfalle gestellt. Ja. Aber auf das vorherige Sternfeld. Fucker. Aber interessant war jetzt noch, musst du genau auf das Feld draufkommen oder reicht's, wenn du drüber rennst? Ja. Draufkommen musst. Ich glaube auch, weil sonst wär's nämlich zu gemein. Es ist ja bei alle Felder so, dass du draufkommen musst. Hey, hey, jetzt komm. Wo kann man das wieder? Ah, das zwei Felder von dir weg. Oh, Batterieleistung schon wieder. Jetzt holt's uns bald. Wo ist er? Aber das ist eigentlich trotzdem das geht aber nur, wenn da der Stern nicht ist, weil wenn der Stern dort ist, ist das kein Feld, auf dem du stehen bleibst. Sehen wir es dann schon. Ja, aber wenn du Sobald da der Stern ist, ist das Feld weg. Nice. Ach, was soll's. Unfassbar. Der Waluigi hat dir deinen vorgenommen. Ich weiß schon, aber der kann nichts dafür, dass er Arschloch ist. Ich auch nicht. Du entscheidest dich dafür. Nein, ich bin da so entzogen worden. Eher die fehlende Erziehung. Ja, zwee Schläge gekriegt. Mhm. Zwee Schläge gekriegt. Kommt davor, wenn einfach kein Papa im Haushalt ist. Ja, es wären genug andere Väter da gewesen. Ja. Von denen bin ich nur angelogen worden. Das waren lauter Seppi-Onkels. Ja, endlich bin ich allein. Ah, ich war schon mal allein. Aber vielleicht ist das nur kein Scheißspiel. Wir haben die rechten ganz zwei rechts und, nein, und das in der Mitte haben wir auch noch nicht gehabt. Ja, schön 50-50 ist gut. Ja. Das ist immer das, wo der Waluigi ist. Ja, weil wir ihn auf schwer gestellt haben. Ja. Jetzt haben wir wieder keine Erklärung. Ich hab Waffen dabei. Die gibt's generell nicht mehr, oder? Keine Ahnung, was man. Okay, bin raus. Oder komm ich wieder? Ich weiß nicht. Hey, lass mal meine Affen in Ruhe. Oh. Okay. Gott, meine Affen sind Gangster gewesen. Schnell gegangen. Meine Affen. Die ist schon wieder voll. Ich glaube. Ja, du warst sehr nützlich. Du hast uns wirklich den Abend gerettet, Mario. Du Vollidiot. Warum sagst du jetzt Grr? Keine Ahnung. Eigentlich musst du sagen Tschüssi, weil jetzt halt vorgefahren ist. Also jetzt. Boah, du bist so eine widerliche Drecksau. Psst, kannst jetzt so. So geil, wie die wieder drin waren. Das ist wie, Alter. Würfelt halt endlich. Wie ein ekelhafter alter Mann. Würfelt doch endlich. Nicht nur, dass du Zähne von einer 90-jährigen Oma hast, deine Sprüche kommen auch Oh, meine Batterie ist leer. Jahrhundert aus dem Wirtshaus. Meine Batterie ist leer. Ich muss leider wechseln. Und dann lasst er noch koppeln und blost mir's ins Gesicht. Ich glaub, die Wichser. Das war ein reines Versehen, ich blos mich immer in die Richtung. Genau. Ja. So, drücke, wenn du fertig bist. Ich hoff, dass du beim nächsten Scheiß in die Hosen scheißt. Verschrei's net. Den Wunsch brauchst du dir net wünschen. Es passiert automatisch meistens. Wie gesagt, wollt grad sagen, gib mir ein bissl Zeit. 3 von 10 Schäße in Schürze. Gib mir einfach ein bissl Zeit, das erledigt sich von allein. Ah, fette Kohlen eingesammelt. Boom, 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 boom. Nichts. Konzentrier dich aufs Spielen, du verlierst. Ah, dabei sein ist alles. Das ist wie beim Fußball, mir zählen keine Tore, mir zählen auch keine Sterne nicht. Ey, die Motivation hat dich aber komplett verlassen, da irgendwie noch was zum Reißen, ne? Da hab ich Juhu gesagt. Hallo? Das ist doch mir wurscht, das ist ja zum Spaß. Ich bin ja nicht so Bockertsmädel wie du. Ladenlaufbox. Grrr, jetzt bin ich wieder on fire, schön. Grrr. Aber ich, Alter, wie oft möchten die scheiß Glocken noch bimmeln? Ich bitte um Verzeihung für das, dass ich dich angehabt hab. Warum geht's jetzt nicht mehr? Du bittest mir um Verzeihung? Verpiss dich halt jetzt mit dem scheiß Wiggle. Das ist Wiggle, wiggle, wiggle. Hurra! Da, schön, Verzeihung. Da. Angenommen. Sind wir wieder gut. Trotzdem bist du widerlich. Und Poco. Mir hat so gern, dass in der Kamera drin ist, so geil, wie es drin ist. Ja, ich denk mir auch, ja. Wie behindert. Geil wammeln. Mit einem Haxen auf der Keksschachtel drauf. Die kennen jetzt mir die Keks. Keks mit einem Schokoladhonig, wie man sagt. Seppi. Ja. Respekt. Herzlichen Glückwunsch. Danke. Du Bastardo. Jetzt marschierst du aber ganz schön vorwärts, du. Ja. Oh. Aber das gönn ich dir auch von ganzem Herzen, dass du den ersten Platz machst und er wieder den letzten Platz. Für das, dass wir ja so scheiße sind, gell? Grrr, sag ich. Grrr. Oh weh. Oh, bravo, hab ich gesagt. Ich wollt dir gar nicht gratulieren, da, den, oh weh. Merci. So, aber läuft bei mir. Alter. Ja, und jetzt holst du noch die Pipe und ziehst den dritten an. Geil, eine Pipe. Da rauchen wir uns eine richtige Pipe. Geile, geile alte Crack-Pipe. Ist irgendwie langweilig, wenn du deine Kampfeslust verloren hast, deine Motivation. Ich muss ja zuschauen, ich kann nichts tun. Ich kann nur oh weh sagen. Oh weh. Oh weh. Hab schon wieder drei gekriegt. Oh weh. Das Spiel hindert mich dran, dass ich irgendwas tue. Das dauert wirklich schon wieder gescheit lang. Das link, ja gut, links und rechts. Links und rechts. Alle drei gegen ihn. Das ist eh egal. Aber jetzt probieren wir's nochmal. Wie oft denn noch? Und dann unterstelle ich dem Spiel Schiebung. Ah, okay. Glück gehabt. Beschwerdemail war schon aufgesetzt. Wie geht das Spiel? Weiß wieder keiner, wie das geht, gell? Nein, nein, nein. Aber ich glaub einfach, er darf uns nicht wegboxen. Ui, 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 ui. Der ist ganz schön aggressiv. Das ist wie am Frankfurter Bahnhof. Grad ohne Messer. Oh ja. Lauf um! Geh du auf die andere Seite. Warte gleich. Eieiei. Geh weg von mir. Ah! Geh weg, Mike Tyson. Der Wurm. Ja, der ist echt saulästig. Aber diese 3-gegen-1-Spiele sind teilweise so unfair. Also die sind entweder hast du als Einzelspieler voll die Arschkarten oder bist übermächtig. Genau. Aber das ist auch schon immer so bei den Mario Party Spielen. Kein Balance, ne. Da haben sie nicht mögen. Nein, überhaupt nicht. Also das mit den Kugeln, wo du den Kran hast, da sag ich, okay, das ist einigermaßen ausgewogen. Geht noch, ja. Das mit Pfeil und Bogen, da kannst eigentlich nicht gewinnen. Und das ist wieder. Und das mit dem Boxer jetzt, ja, eindeutig übermächtig. Das Ding müsste ein wenig langsamer sein. Endspurt. Yay! Yay! Okay. Can I get a higher? Oh, schee, jetzt. Oh, jetzt is, oh, jetzt is richtig umgefallen. Mein Gott, is, wenn du sehen dätst, wie die Katze drin war, weil das war viel schöner als der Stream. Das werden sich die auch denken. Das, glaub ich, brauchst du noch gar nicht sagen. Oh, Fia, du bist so cute. Würfel endlich! Weniger Katzen schauen, mehr würfeln. Ja, du lenkst mich oder wer? Okay, da erhöht sich das aber nicht, weil ich bin jetzt schon zum zweiten Mal vorbei. Ja. Und wieder bloß 10. Okay, die Pipes ist dann auch ausverkauft. Das ist ja alles uninteressant. Oh. Wario, das ist auch so ein geiler Arsch. Mario. Jetzt dort gestanden, du stehst jetzt zwei, drei Viertel vor mir. Ach so. Richtig geilen Arsch in deiner lilanen Hosen. 26, wie für die? Fast. Ja, ganz knapp. Das ist schon mal gut. Ja, ich wollte sagen, jetzt gibt's keine Röhren mehr. Wow. Kauf dir ein paar Würfel, die sind auch schön. Ist jetzt in die Nazis. Glückszahlwürfel. Nimm ich den. Nicht verkehrt. Richtig geil, aber schon der lila Latzhosen da. Oh. Das ist recht prall, gell? Ja. Ist richtig schön ausgefüllt. Ja. Ist richtig geil, wie so eine fette Hure, die sich eine Leggings anzieht im Sommer. So rennst du umeinander. Das hoffe ich, wird verboten in der AfD und dann macht das, dass fette Weiber Leggings anziehen. Ja, das kann ich mir vorstellen, dass das passiert. Das war aber auch lang überfällig. So, 10 Zuschauer verloren. Haben wir anscheinend 10 fette Weiber dabei gehabt. Oder sie gehen jetzt und ziehen sie Leggings an und schicken uns Fotos. Oh, schön, wie es drin liegt. Oh Gott, oh mein, oh Gott, it's so cute, oh my gosh, oh my gosh, oh yeah. Wenn irgendwas ist, einfach sagen, es war Rage Bait. Ja, immer. Nur. Wir sind aber nur da, um Klicks zu generieren. Oh, die geile Plauzen jetzt, wenn ich mir das so anschaue. Schön, wie sie oben ein bisschen drüber hängt. Ja. Das ist schon wirklich ein Brocken, du. Ja. War nicht zum Wohlfühlen, glaub ich. Ja. Ich glaub auch, das ist richtig geil zum Motorradfahren. Im Bauchnabel rein. Kaufst du jetzt schon wieder einen Stern? Stich dich ab. Boah, ein Zehner haut auch noch raus. Richtig drauf. Jetzt mag ich's wissen. So war Luigi jetzt wieder exakt. Oh weh, sag ich da. Oh weh. Auwi Zwick. Schad, dass man sich nicht selber einstellen kann, dann kann man immer Auwi Zwick sagen. Verstehe sowieso nicht, warum man die Dinger da schalten kann. Man sitzt ja bei Mario Party eh immer nebeneinander. Ja, das fürs Online-Gaming. Gibt's doch gar nicht, oder? Ja, ja. Wirklich? Mhm. Aber ich rieche immer noch Verrat. Ja. Warum bin ich bockig? Was meinst du? Die hören uns nicht. Wirklich nicht. Immer noch nicht? Nein. Sie schreibt nur auf Anweisung von mir. Ernsthaft? Nein, Schmarrn. Ich trau dir alles zu, du bist der Wichser. Ui. Oh. Oh. Ei, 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 ei. Jetzt gibt's ein Duell der Giganten. Jetzt ist ein Freundschaftsduell. Auwi Zwick, Mari. Auwi Zwick, Mari. Es geht ab. Möchtest du Sterne? Nein. Natürlich um Sterne. Ihr seid doch keine Langweiler, oder? Ist so offen. Lächerlich. Oh, fair, sind Also ich kann doch gar nichts einstellen, das machst eh du. Ja. Jetzt geht's ab. Ach, der Scheiß wieder. Ich komm da gar nicht durch. Was ist denn das? Oh, doch, jetzt hast du aber ganz schön aufgeholt. Ja, weil ich deiner Spur nachlaufe, aber ich selber komm nicht durch die Bälle durch. Gleich mal sauber und ins Kreuz eine Donner. Fix, das war so ein Scheiß. Ja, jetzt weißt du, was mir vorgegangen ist. Der marschiert da durch. Das ist aber mit deiner Plauze auch ganz schön vorauschieben können, gell? Ich hab mir gedacht, okay, gehen wir's richtig schön freundschaftlich durch, ohne einen einzigen Schlag. Vorher mit dem Kani die ganze Zeit gefotzt und gar nichts. Halt doch dein scheiß Maul! Nee. Sei mal leise, wird viel geschlafen. Dass diese Sprüche immer noch kommen, obwohl du wieder am letzten Platz bist, zum zweiten Mal. Ja, hallo? Ich bin zum Spaß haben da. So. Das is nei, gell? Hey, der Waluigi is bei uns. Einig. Wundert mich, dass wir jetzt nicht einfach ein anderes Spiel gekriegt haben, das gar nicht dabei war. Was müssen wir tun? Keine Ahnung. Ah, okay, wir sollen nicht in den Käfig einfallen. Ah, wir müssen ihn fangen. Ah, okay, zu dritt. Das wird interessant. Ah, okay, jeder steuert besonders jetzt. Genau. Jetzt! Oh, Hurensohn. Vor mir. Gib ihm! Hast ihn schon, Teufel. Das war's schon. Haben wir ihn schon. Ja, Kim, hast du gesehen, was Der hat sich aber jetzt aber gar nicht gewehrt, ich wollt grad sagen, der wollt ja gar nicht anders. Der wollt ja gar nicht anders, dieser Huso. Schnell. Nach vier Runden. Jetzt wird's spannend. Oh! Wer ist er? Bowser Junior. Das ist unser Begleiter. Jo. Macht der was Gutes? Nein. Wahrscheinlich nicht. Platziert auf deinem Aufenthaltsfeld eine Halbmünzenklau-Falle. Okay. Okay. Das ist schön von dir. Grattler. Bin gespannt, ob den jemals jemand zu Gesicht kriegt. Eigentlich haben wir bis jetzt nur Peach einmal zu Gesicht bekommen, oder? Ja gut, bei der Rosalina hätten wir vorbeigehen müssen, gell? Ja, da haben wir aber. Ja, es hat alle zwei, glaube ich, mit dem Turbo-Würfel da vorbeigefahren. Ja. Verdammter Turbowürfel. Oh, gar von Seit Stern, als ob's nix kosten täten. Kruzifix. Schön, wie sie hinten Pancakes machen, Gumbas. Nein. Hab ich in der Runde schon mal einen Stern gehabt? Schon, den hast mir du gestohlen, gell? Ist es richtig? Gute alte Zeit, als ich noch Sterne gehabt hab. Halber Mang dafür ist die eine. Bin ich der Sieger. Allein daheim, oder? Ja. Gleich in der Früh nochmal aufstehen. Mir reicht's. Wo sind meine Tickets? Mir Bayern-Ticket haben. Klingelt aber sauber. Vorspulen. Aber sie sagt uns jetzt nicht mehr, dass es gegangen ist. Das ist sehr wichtig, dass wir das jetzt auch nochmal gesagt haben. Ah, sie ist ja wieder vollkommen überrascht gewesen. Dein Zug, Yoshi. Klare Zwei. Irgendwie ist es ihre schlimmste Runde, die ich jemals gespielt hab. Ja. Alter, dafür fick ich jetzt an Waluigi seinen Hodensack kaputt. Gibt's jetzt echt richtig. Ja, aber richtig dreckig. Jetzt gibt's Todesschere. Ja, zumindest kann ich da keine Sterne klauen und leider auch nicht viel Münzen. Das ganze Geld nicht mehr, du Bastard. Boah, ich hoff, dass er die fickt. Natürlich fickt er mich. Jetzt ist es wie vorher beim Wichsspiel, wo auf einmal mein Ding übergegangen ist. Was muss ich tun? Auszufinden. Ja, scheinbar. Was tust du? Das ist jetzt, glaub ich, nicht in die Dinger einfahren. Das ist ja voll dumm, wenn ich nicht einfahre. Jetzt fahrt's zu, ihr Trotteln. Und ich glaub, du hast jetzt schon verloren. Fährst du aber auch überall ein. Das ist mit Absicht. Ja, natürlich ist es mit Absicht. Ich will schauen, was da noch passiert. Ja, ja. Ah, da bin ich vorbeigezogen. Da habt's geschaut, Herr Burm. Haut's ab jetzt. Ha! Wann hast denn du den überholt? Ich hab das ja nicht gesehen. Ja, da müsst ihr mal ein bisschen aufpassen und nicht immer ins Handy reinschauen. Wie hast denn das jetzt geschafft? Ja. Können? Nein, das kann's nicht gewesen sein. Ja, natürlich. Nein, das kann's nicht gewesen sein. Natürlich. Du bist am vierten Platz. Ja, aber das liegt nur daran, dass ich beschissen wär. Oh, minus 6. Oh. Mann, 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 Mann. Nee, ist der falsch rum eingesteckt, kann das sein? Au, au, au. Was ist denn jetzt wrong hier? Was soll ich da mit? Ich kann das gar nicht fassen, dass du das gewonnen hast. Ja, wer hätte denn sonst gewinnen sollen? War sonst keiner dabei, der das kann? Was sind die alle so? Was hast du wieder vor? So, ja. Hast du wieder Leib geschissen? Du bist so ein Wichser. Schad, dass ich keine Dildos mehr für Fasching übrig hab. Ganz schad. Ja. Wo sind die alle hin? Alle zu den Geburtstagen weitergebracht. Den letzten hat jetzt der Skyfred gekriegt. Na, immerhin schon her. Ja, Münzen brauch ich. Ich hab Geld. Make money, make money, money, money. Yeah. Ja, ich fick euch weg. Passt. Grrr, schön, ich bin richtig bissig. Haben wir alles schon gehabt, gell? Ja. Scheiß Wind. Ach, das ist das Behindertste. Ah. Na ja. Geht aber ohne Raucher. Ich bin jetzt einfach nach dem gegangen, wo du am wenigsten gewinnen kannst. Ja. Warte mal. Wessen Batterie ist das? Das war deine, glaub ich. Ja, deswegen bin ich jetzt gestorben, schon, ja? Ja, ja, klar, klar. Ja. Kannst, glaub ich, so. Grazie. Warte mal schnell. Wieder mal null vorbereitet, der Kerl. Brutal. Hallo? Da ist doch schon wieder Feuer da, du Vollidiot. Wie viel weniger vorbereitet soll man sein? Du bist so dumm. Du bist so dumm, fett und hässlich. Seid ihr alle ready? Ja, ich bin ja schon raus. Okay, dann ist eh wurscht. So richtig dumm dann. Wenn grad noch Ich sag ja, das kannst du eigentlich nicht. Oh. Was wolltest du grad sagen? Du willst mir grad Say to my ear, say to my ear. Okay, dass ich gleich stehe, ist doch fatal. Aber du willst mir grad recht. Ja, weil bei mir war so vorher Mitte hin und her, hin und her. Ja. Ich stehe anscheinend auch nicht gut. Das wissen wir, bei der Runde muss man in der Mitte stehen bleiben. Yeah. Wir finden. Ich verpeil immer, dass ich Erster bin. Hey! Auf geht's! Tschüss, Stern! Tschüss, Stern. Da gibt's ja nichts mehr, oder? Nichts Gescheites. Oh. Ja, aber ich Kannst du keinen Stern leisten. Nein. Take my money, take my money, oh yeah, take my money. Tatsächlich, ja, weil den Seppi hab ich gern und der Waluigi hat nichts. Ich sag danke. Herzlichen Dank. Freut er sich. Der Wiggler. Der Waluigi hat kein Geld mehr. Nein? Wiggler. Aber ich bitte doch um Verzeihung. Bitte nicht. Bitte nicht. Oh, was ist hier los, sagt das Fright Nights Festival. Das Fright Nights Festival ist da. Hier ist Achterbahn. Aber relativ langsam. Das nächste Mal spielen wir selbst wie Mario Kart oder das Smash Bros. Smash Bros. oder ja, das genau, da krieg ich nach 3 Minuten noch nicht. Oh, ja. Ja, weil er kapiert's überhaupt nicht. Er ist bei Smash Bros. der Behindertste auf der Welt. Ja, ich. Ja, der sitzt da und dann Das ist einfach ein grundbeschissenes Spiel. Nein, du bist einfach grundbehindert. Nein, das kann man so nicht sagen. Doch, doch, das werden da ganz viele Leute unterschreiben. Nein, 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 da muss ich dem Seppi schon recht geben. Außerdem ist das, wie nennt man das? Du hast das Smash Bros. selber immer gespielt, der Mongo. Hä? Du hast doch Smash Bros. selber immer gespielt, der Mongo. Freilich hab ich gespielt. Ja, und du gibst ihm recht, dass er Smash Bros. ein Scheiß ist, oder wo gibst du ihm du recht? Nein, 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 nein. Ich wollte einfach nur nicht, dass du den Seppi beleidigst. Oh, jetzt Das ist die richtige Einstellung. Jetzt ist er stinksauer, der Wiggle. Alter, haben wir jetzt zu oft aufgeweckt, oder was? Hat jemals schon mal jemand mit dem Wiggler was zum tun gehabt? Ich bin auch mit drüber gelaufen. Du meinst jetzt im Spiel oder an sich? Im Spiel. Okay. Stimmt, der Gaiti ist drüber gelaufen. Wunschzahl. Das machen wir als nächstes Mal, da laden wir einen Seppi ein und sagen wir eben, wir spielen mal irgendwas Langsames für ihn, Monopoly auf der Konsole. PlayStation. Ja. Okay. Und dann spielen wir Smash Bros. Und dann muss ich natürlich mitspielen, dann kann ich mich dem nimmer entziehen, wenn ich Nein, weil dann schlagen wir die mit dem Stor. Mit dem Stor. Ja, natürlich mit dem Stor. Mit was schlägt man sonst? Ich hab aber Monopoly schon mal auf der PlayStation gespielt, während Corona. Dät ich mich eh umbringen, bevor ich das spiel auf der PlayStation. Nein, es ist, Ja, super toll. Ich dät die Kamera hinstellen und sagen, sagt's mir, was ich gehen soll. Auf der PlayStation Monopoly spielen. 8. Yay. Ich hätt Zelda Monopoly. Du magst ja auch Brettspiele, oder? Ja. Magst du Monopoly? Ja. Aber nicht auf der PlayStation. Ja, wieso nicht? Da war ja, dann spielen wir das nächste Mal, dann spielen wir das nächste Mal Mühle auf der PlayStation, oder was? Wahnsinn. Ich hab Zelda Monopoly da. Ich hab nicht gegen den Computer gespielt, sondern hab mit Spezl gespielt. Ja, also erst recht nicht mögen. Ja, vor allem, glaub nicht, ich hass Spezln. Sie gibst dir ja nur mehr gute Bekannte ab, gell? Ja, eben. Scheiß Spezln. Da ist ja. Ach. Ich mag gar nicht mehr. Es geht eine Träne auf Reisen. Wo bin ich? Hä? Ach so. Was muss man denn da durch? Ins Loch kommen? Ja. Wie bei dir daheim. Ist das dein Scheiß Ernst? Was war da los? Ja, genau wie vorher. Ja. Ah! Scheiß Grobmotoriker. Was soll denn das? Ich mag die Drecks-Ballons-Spiele nicht. Ballons heißt das. Ballons. 10 Minuten Sandfeld. Ich mag die nicht. Was ist denn eigentlich mit dir, du Grobmotoriker? Ja, nochmal einen in den Sand, jawohl. Mami, vielleicht kannst du's werfen. Kommt da nicht irgendwie auf A oder so? Nein. Okay. Ich hab meinen Schwachpunkt gefunden. Ich möcht einen verdammten Controller! Boah, jetzt hat der scheiß Waluigi sogar noch gewonnen, der da unten. Bastard. Der Wichser. Ich hab das bei der Wii schon gehasst. Ist blöd, wenn man das bei der Bewegungssteuerungskonsole hasst. Bitte. Deswegen hab ich auch keine Wii nie gehabt. Aber wenn ich irgendwo eingeladen war zum Spielen, bin ich so, Gottverdammt, das war super. Niemals. Raving Rabbids müssen wir da spielen. Boah, lecker. Das war super. Und das war wirklich die ganze Zeit mit umeinander hauen, weil ja, genau das möcht ich haben. Das hab ich bloß gespielt gehabt auf dem Gamecube. Das hat Raving Rabbids auch schon gegeben, ja? Aha. Wahrscheinlich tatsächlich. Wow! Bester Mann. Challenge-Minispiel haben wir noch gar nicht gehabt, oder? Jetzt müssen wir uns um den kleinen Buben prügeln. Ja. Wenn er dann mit ins Beichtkammerl nehmen darf. Ja, tatsächlich. Ach stimmt, das war ja bei der Peach auch so, oder? Ja. Ja, Druck. Juniors Jumporama. Spieler mit Vorteil. Fick dich. Why? Weil ihr den organisiert habt. Was tun wir jetzt da? Ich hab keine Ahnung. Gut, dass wir die Spielregeln ausgeschaltet haben. Das ist wirklich das Beste, was wir da haben. Ausweichen. Ah, wir haben zusammengefahren mit dem Auto. Bin ich wieder, was ich nichts gekriegt hat. Rechtsverschiebung. Oh, leck. Ui, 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 ui. Hat's mich erwischt. Du Wichser. Was hast du jetzt reingeschubst? Ich hab voll und auf 12 gegeben. Gar nicht gewusst, dass wir da schlagen können. Lass mich in Ruhe. Das macht das Spiel interessanter. Oh! Vor lauter das Rauffahren haben sie uns alle zugeholt. Hau, du fettes Schwein. Fick dich, ey. Oh. Ah! Nein, jetzt hat's mich einen Grund. Jetzt hat's mich auch noch erwischt. Fix. Scheiß Computer. Hau ab von mir. Da geh her, also. Nein! So ein Dreck. Das war Luigi, vergiss mal wegen. Blödsinn. Ich wollt grad sagen, warum konzentrieren wir uns nicht einmal auf den, der es verdient hat? Schön, er hockt hinten im Eck. Ja, dem passiert nix. Was ist jetzt? Hä? Oh. Hab ich koan schlagen kenne, voll langweilig. Da geh her, voll ins Kreiz, Trottel. Verpiss dich. Was soll denn der Scheiß? Hau rein! Nein! Jetzt hat er gewonnen! Jetzt hat er gewonnen! Scheiß Waluigi. Fangen, Gickerl fangen. Ah, fangen. Super, ohne Fetter Waluigi. Ja, ich hab Donkey Kong noch net gegeben. Das ist die Hauptsache. Schau, der Yoshi holt schon wieder en Oschi. Was muss man da? Den Griener schlagen. Lass meinen Habicht in Ruh. Ich glaub, die haben sich ein bissel auf mich eingeschossen. Okay, weg. Ab durch die Mitte. Verdammt! Ja, du Wichser! Nein! Nein! Jetzt hat er mich auch noch erwischt. Jawohl, sehr schön. Fix. So ein Mist. Wobei, das war jetzt aber witzig. Ja, der Fame her, das sind die Spiele. Genau, das sind die Spiele, die wir haben wollen. Fürs Backen. Es war bloß ein Kanne, hau auf die Backe. Welche Backe? Seppi. Das wär jetzt echt lustig, wenn ich den einfach voll in die Blitzen hat. Ja, das war richtig lustig. Das war richtig, also, ich glaub, im Chat hat's gefallen. Alle drei, die noch da sind. Hey, 10. Aber alle drei davon haben wir. Für Fright Nights kauft's mal einen Super-Sticker. Ja, probiert's es mal aus, das ist voll schön. Je mehr Geld das man reintut, desto mehr Spaß hat man. Ja, genau. Hey, was ist jetzt passiert? Du stirbst grad. Hä? Warum? Du kriegst einfach vom Store Geld. Ah nein, du bist auf dem Kleeblatt. Nein, aber ich bin. Ach, da, wo er war, der hat so ein Fädel. Ah, da hat der Dings, der Waluigi sein Fädel gemacht und das ist dann verschwunden, wie du recht gehabt hast, weil der Baby Bowser dort war. Aber du hast jetzt grad so eine Idee in meinen Kopf gepflanzt. Ich hab jetzt richtig Bock, dir einen Schein zu geben. Ja. Du bist ein unangenehmer Mensch. Die läuft aber noch. Das weiß ich schon. Das Warum läuft der jetzt eigentlich mir noch? Ich hab nicht mehr gewonnen, oder? Jetzt kriegt er zwei Sterne kurz. Das kann doch gar nicht sein. Das ist doch. Aber warum läuft der mir noch? Ich hab doch nicht gewonnen gehabt jetzt bei dem Spiel, oder? Nein, aber du hast den von jemandem geschnappt, glaub ich. Du bist da hinten vorbeigelaufen, oder? Ach ja, am Waluigi und der hat gewonnen gehabt. Ja, man kann nur Bitches klauen. Ah, jetzt hab ich grad noch vier Münzen, voll scheiße. Das Geile ist, du bist trotzdem Letzter. Godverdomme, wie es in die Niederlande sagen. Was ist jetzt? Weißt du, was er tut? Ach, genau, der wirft überall das Zeug hin. Super. Godverdomme. Klootsack. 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 Das war ein wunderschöner, toller Abend. Der war super. Klootsack. Das war so geil, weil du da zweite Luft angekriegt hast. Ja, du musst einfach, Vorher hat es komplett Licht du musst einfach mal ein Powernap halten, dann geht's wieder. Das kann halt einfach die Butterbresen von der Opa abgestaubt. Dann hat's die Jackentaschen-Butterbresen gegeben, die Jackentaschen-Pizza gegeben. Jackentaschen-Döner. Ich wollt grad sagen, das Widerlichste war dann der Jackentaschen-Döner. Ja. Vor allem, wenn ich in der Früh aufs Klo geh möcht und denk mir so, ah, wo steigen ich rein? Und dann liegen Tomaten und Gurken am Boden umeinander. Bon Appetit, hab ich mir gedacht. Es war super. Es war einfach super. Und oh, geil, jetzt kriegt er doppelten Schaden, oder? Normal schon. Mal ein paar Sterne abziehen. Das war ja, wollt grad sagen, jetzt könnten sie ihm zwei Sterne dahin. Für was haben wir so einen Roadtrip ausgemacht gehabt? Für nix. So nicht. Limp Bizkit war im Gespräch gewesen. Genau. Aber die spielen nur, ich glaub, das nur ein Samstag oder so geht und an dem kann ich nicht, weil irgendwas war da. Nice. Schon bin ich Dritter. Wir sind noch nicht durch. Das Wochenende, glaub ich, war Comic-Con in Wien, gell? Jetzt zieht er nochmal ein und wir müssen uns das nochmal alles anschauen. Wir können es nicht auf einen Sitz machen. Hallo Nintendo, was ist los mit dir? Das kann ich nicht auf einen Sitz durchprogrammieren, ihr Vollidioten. Ah. Das Wochenende ist Comic-Con in Wien, gell? Ach, war nicht das Wochenende gewesen? In Stuttgart ist es auch noch, oder? Keine Ahnung. Kommt noch, oder was? Ich glaub schon. Entweder kommt's noch oder sie war vor kurzem. Bin sehr dankbar dafür, dass das jetzt eine doppelte Animation war. Ja. Wunderschön. Warum sind sie so dumm? Oh. 30.11. bis 1. Allein das, dass er's vorher noch mit Tee halten muss, bevor man da einiswitcht. Ja, warum macht man das einfach gleich? Das sind lauter so Kleinigkeiten, die einfach unnötig sind, die einfach nur die Spielzeiten unnötig strecken. Ja, nächstes Wochenende war's. In Stuttgart. Ja. Bringt aber auch nichts, dass wir da noch spontan Roadtrip machen, weil ihr habt ja am Samstag Klassenfahrt, genau. Stimmt. Tu es. Geh auf den Wiggler. Aber das kann man uns nächstes Jahr vornehmen. Wiggledy, wiggledy. Weil es war ja eh Jahresende. Bist du dumm? Das stimmt. Es ist schon spät, Seppi. Ja, ja. Ich bin schon, mental hab ich schon gewungen. Also, wow. Unfassbar. Nimm dir das mittlere, du Trottel. Was ist das? Lunden treten, da musst du jetzt immer mit der Arschbombe auf die Glut aufhupfen. Wer gern mit wem zusammen? Ja, mit Arschbomben. Okay. Jetzt bin ich auf den Waluigi gehupft. Auch nicht schlecht. Du hast nur die eine Geit, Kim. Das werden wir jetzt mal schaffen, dass du die ausmachst, oder? Geit, was ist denn mit dir? Ich kümmer mich um zwei. Ja. Jetzt laufst vierer! Die lauft immer noch, du Behinderter! Ach so! Du bist der Dümmste auf der Welt! Ist ja unglaublich. Du brauchst nicht wundern, dass dir dein Vater die ganze Kinder geschlagen hat. Jawohl, Waluigi. Ja, unfassbar. Bester Freund. Alter, unfassbar. Ich kümmer mich vorn um zwei, weißt du, ich hab das voll geregelt, da muss nur eine. Und dann geht einfach vier, dann denkt sie, ja, es geht schon von selber aus. Vielleicht regent's jetzt dann, oder? Ja, unfassbar. Ach, mir ist es doch egal, der Seppi gewinnt und du bist Letzter. Nein, du bist gar nicht mehr Letzter. Unfassbar. Nein, das ist ja das Traurige. Ei, ei, ei. Am nächsten noch sagen. Ich mich vorher schon runter, weil du es nicht glaubst. Ich hab das noch nie gespielt gehabt. Ja, vorher hast du ganz verzählt, du hast Nintendo 64 Spiele auswendig können. Da hat's das nicht gegeben. Doch, das hat's gegeben. Für alle. Auf alle drei hat's es gegeben. Nur das, sonst keins. Würfel doch endlich. Würfel doch endlich. Ah, jetzt bist du zumindest wieder lästig. Vorher warst du fast ein bisschen zu brav. Unfassbar. War seltsam. Nächsten noch sagen. Nächsten noch sagen. Ich würfel aber nur einen 100er. Shit, ich hätte ein Item gehabt. Hey, putschau. Sauer die Six. Ja, wie vorher wieder 26. Oh. Oh, Gott sei Dank. Schade. Was ein Glück. Was ein Glück. Das wär's jetzt noch gewesen, wenn ich da noch genug Münzen gehabt hätt. Ach, herrje, ist das schade. Ist das schade, dass ich keine 50 Münzen gehabt hab. Bin trotzdem vor dir. Was ist das für eins live? Ich bin trotzdem vor dir. Ist das nochmal, oder? Versager. Ich weiß gar nicht. Da ist ein Trottel dabei. Oh, jetzt hat er mir hinten reingefistet, hast du das gesehen? Immer her mit den Münzen. Bringt zwar nichts mehr, aber in dubio pro munza. Schon wieder drüber schlägt. Oh doch, jetzt wird's echt kritisch. Oh, lecke, um eine Münzen. Bastard. Bastardo. Ah, jetzt gibt's aber nochmal. Ja, jetzt krieg ich nochmal die aufgebissen. Oh, fuck, fuck. Was passiert jetzt? Jetzt stellt er das Ding auf. Ja, genau, aber dann bin ich nochmal gebissen und krieg nochmal sechs abgezogen, weil ich hab mich vorher schon mal am Arschloch gebissen. Scheiß Blämi. Dreckschwein. Semmel! Gehen wir da hin. Unfassbar. Du kannst vorspulen, gell? Du bist nochmal. Scheiß Bowser Junior. Schau, wie groß das jetzt ist. Neun Münzen. Ist das schön. Dreckschweinspflanzen. Drum hab ich keine Blämi daheim. Das sind alles Mistviecher. Alles Mistviecher. Duellhandschuh. Oh, na! Oh. Achso, okay, Duellhandschuh. Man kann ja da jetzt auch einen Stern geben, hast du das gesehen? Spatzen. Jetzt kann er da aber einen Stern wieder auswählen, oder? Könnte er. Na, Münzen. Aber jetzt wird's dann echt kritisch, dass das Übrigens, wenn ich jetzt verlier, dann is der Kani Zwoiter. Ja, gegen den Computer verlierst ma net. Das tut ma net. Fuck, ich kenn die Regeln net. Ja, stimmt. Was müssen ma tun? Oh. Das hast du selber net gegeben. Die irgendein Hund beißen sich selbst. Dass ma den Computer auf Schweige gestellt haben, das hat eigentlich irgendwie nix gebracht, gell? Nur in den ersten Ding, gell? Da war er lästig. Oh, jetzt halt. Alles oder nichts. Ah, wow. Jetzt wirklich. So, das nächste Mal tatsächlich auf extrem einstellen, den Computer. Ja. Wenn das schon schwer is, dann weiß ich's auch nicht. Dann weiß ich ja auch nicht. Der Sieg ist vergeben. Ich seh schon kommen, mir gewinnen gar nichts mehr. Geldregen. Oh Gott, ich bin safe. Ich bin Zwoiter, Kani is Dritter. Ah, der hat ja nix. Der hat ja gar nix, ey. Der kann sich leider. Was? Der zockt jetzt noch ein bissel Münzen ab. Huso. Husodinho. Das hätt ich jetzt net eh schon schwer genug. Echt, ey. Kommst aus dem tiefsten Moloch. Schon wieder drüber schlägt. Aber hallo. No way! Gott, das dauert alles so lang, das ist unerträglich. Du musst immer Geduld auch haben beim Spielen. Aha, offensichtlich. Oh, und jetzt. Freu ich mich schon. Ja, und jetzt können wir zweimal das Fade haben, oder? Ui. Ja, wo Und er druckt halt auch nicht diese Scheiße weg. Er druckt halt auch nicht diese Scheiße weg, dieser Dreckscomputer, ich hass ihn. Und nochmal. Er erklärt's ja nochmal schön. Spieler mit einem Wieso muss denn der Computer dem Computer erklären, wie irgendwas funktioniert? Ich weiß es nicht. Und warum druckt er nicht einfach hier schnell geht? Ich glaube, wir müssen doch noch eine Beschwerdemail schreiben. Wenn einem eigentlich bewusst ist, wie unerträglich lang diese Scheiße dauert. Das kann so viel Spaß machen, wenn man nicht dazwischen 800 Zigaretten rauchen kann. Oh, jetzt geht's um die Wurst. Mir kriegen wieder was da. Jetzt geht's um eins Worscht. Ja. Ja, das linke haben wir noch nicht gehabt. Ja. Und was ist? Nö. Hey. Yoshi Max wieder hinter. Was eigentlich hier, was wir da müssen? Münzen sammeln. Nein, warum hast du das Regeln ausgeschaltet? Damit's schneller geht. Achso, ich muss ja da oben aufspringen, ich muss die ganz auf meiner Seite bleiben. Ah, Hurensohn. Ah. Jetzt hat er mich direkt in Geh runter von mir, du fettes Schwein. Ich bring dich um. Er hasst die. Ah! Was? Fuck, scheiß Luigi. Come on, ich hab jetzt verloren. Dreh durch. Hast du wieder Trank Ride, nochmal ein Fünfer. Hau ab, das gibt's nicht. Philipp, spinn. Vielen lieben Dank, auch wenn ich gar nichts davon hab, aber trotzdem vielen lieben Dank. Philipp, danke, gute Nacht, schlaf gut und hab morgen in der Früh eine schöne Morgenlatte. Gute Nacht und habe die Ehre. Wieder. Bring einen Sieg für uns heim. Genau, mit der Morgenlatte, oder wie? So, jetzt weiß ich. Aber ist tatsächlich noch interessant, gell? Weil ich hab zwei Sterne und du hast drei. Ja, es gibt ja noch den Bonus-Ding, ja, könnte unentschieden draus werden. Ich hab auch zwei Sterne, oder? Oh no. Scheiße, du bist tatsächlich noch im Rennen. Waluigi soll abhauen. Buja. Fuck, das wird jetzt interessant. Tatsächlich interessant. Flitzer-Bonus? Den kriegt der Waluigi. Die meisten Felder. Ah, halt doch dein Maul. Da ist er gut aufgekommen. Wichser. Hat er sich verdient. Soll ja auch was haben. Nein, der soll gar nix haben, außer seinen Hodenkrebs. Kannst du ihm nicht liken. Kann nicht hinschauen, kann nicht hinschauen. Ah! Ah, ich bin's! Unfassbar. Ich hätte jetzt alles auf den Waluigi getippt. Ja. Also ich gewusst, der Sieger geht mit W los, aber dass es du bist, das hätte ich mir nicht gedacht. Sehr schön. Sackbert! Schöner Abschluss. Freuen wir uns alle. Sympathisch ist wieder gewungen. Ja. Alle von uns haben einmal gewonnen, schön. Genauso wie es sein muss. Gibt's jetzt e Gesamtpunktzahl von alle Runden eigentlich, oder? Aber tatsächlich haben zwei verdient gewonnen und einer, weil er ein Arschloch ist. Ah, der ist so im Sattel. Schon wieder immer noch bockt. Nein, ich bock nicht, ich möchte bloß einfach hervorheben, dass du nichts geleistet hast, außer gestohlen. Partypunkte will ich, das 500 Punkte erreicht. Neue Ware im Partykartenladen kann ich einkaufen. Was auch immer das ist. Okay. Okay. Okay, gib mir aus. So, dann haben wir's. Gut gemacht, Leute. Gut gemacht, Leute. Wir sagen mal danke fürs Zuschauen. Jeder, der so lang ausgehalten hat, diese elendig langen Mario Party Runden zum Anschauen. Brutal. Sollte man es nochmal machen, dann gibt's Mario Party Superstars, den Vorgängerteil, weil der ist ungefähr doppelt so schnell und da macht es wirklich Spaß. Ansonsten sehen wir uns am Dienstag. Kassettenschmatz und Talkthrough. Korrekt. Geht schon wieder ums Zocken. Doppelstreamen. Da geht schon wieder ums Zocken. Lauter Spielen, aber mir kriegen schon vier, geht die Hang bald. Gute Nacht, schlaft's gut, danke an alle, die gespendet haben, ihr seid geil und wunderhübsch, aber das nächste Mal geht ein bisschen mehr als knickerten Bastarde. Und wiederhören. Servus.